Hello, George. Hello, George. Hallo. Oh. Wie heißt ich Discord? Wie heißt ich im Discord, Remmel? Hallo? I und Attila, Attila. Hörst du mich? Attila, wo ist denn der Attila? Attila. Hallo? Hallo? Hallo, hallo, hallo? Attila. Hallo? Wo ist denn der Attila? Attila. Attila. Alter. Attila. Wo ist der Attila? Attila. Attila. Hallo? Hallo? Hast du mich in-game nicht gehört? Nein, in-game habe ich nicht gehört. Ganz komisch. Das hat auch nicht angezeigt, dass du am Reden gewesen bist. Das ist sehr Vielleicht bist du schon im komisch. Discord drin gewesen. Festhaltefolie, grüezi, grüezi, wie geht's Ihnen? So, Remo, hä? Jetzt müssen wir da Vollgas geben. Et geht los, du Gobbloni, hey. Ja, aber ich muss sehr schnell noch schauen, was wir da heute Nein, für Herausforderungen. Nein, Doch, du musst nein, immer schauen, was für Herausforderungen nein. hast. Da, schließe ein Spiel mit einem beliebten Spielmodus ab. Gut, erziele Kills mit SGM, okay. Erziele Hey, Punkte. Die Klasse So. Herausforderungen. Nein, ich habe eine tägliche Herausforderung, die es immer neu gibt. Ja, aber die Klasse Herausforderungen kann man die erst mit Stufe 20 machen. Ich check das nicht, weil bei mir ist kein einziger Fortschritt. Wie geht das? Ich weiß nicht, ab wenn sie freigeschaltet sind, aber. Nein, also ich verstand das nicht. Ich verstand's nicht. Ich verstand's einfach nicht. Los, ich verstand's nicht. Also Na du klar, musst. Was ist täglich? Erziele Punkte mit der Pioniergenosse. Mach Hey, ich ah, jetzt. du hast Schließe ein andere. Spiel. Ja, Das haben wir gestern schon. Erziele Kills mit einem Scharfschützen. Ja, okay, mach ich Keine auch nicht. Ahnung, wo der Riemen ist. Der Ah, Riemen. du hast andere als ich. Das wechselt Ja. also immer. Es ist eben immer. Ja, weil ich besser bin, glaub ich. Wegen dem. Genau. Ja. Ja, halt. Ja, ist hart, ich habe Ihnen auch gesagt, mega hart und so, aber. Aber ist okay. Ja. Hey, warte mal, wenn du Twitch Prime, also ein Abo bei mir lässt, bekommst du einen Skin für Battlefield, sozusagen. Also, Hast du das Skin? wenn es noch aktiv ist, also ich has schon. Und, wie sieht er aus? Sehr speziell, mega geil. Das Lohnt sich richtig, die 8 Franken auszugeben. Lohnt sich total. Total. Schon hat die Prime, ich würd Ja, gehen. mit Prime geht's eben nicht. Du musst ein richtiges Abo geben. Da wollen sie eben Geld sehen, man. Da wollen sie es sehen. Tschüss. Warte, du hast mich schon wieder überholt. Was bist du wieder für ein Level? Ja, ich hab mir, weißt, gestern oben haben wir, ja, Vollgas gegeben. Ja, ich gesehen, irgendwie 8 Stunden live gewesen. Ja. Das brauch, also bei dem, wenn du mir mit dem Account schreibst, Alter, auf Twitch, bin ich immer verwirrt, Alter. Ich weiß nie, wer der Ding ist. Das wäre immer ich. Der Einzige, der Zugriff hat auf den Account. Ah, du bist also der Marketingchef. Ich bin der Chef der sozialen Medien. Wann ist am 13. November? Neue Hey, One das kann Piece. sein, ja. Ich glaube 13. OP. Einhalten, oder? Jetzt komme ich zu dir. Ja, Mann, das wird, glaube ich, ein geiles Set. Oh, gerade gesniped worden, Alter. Goppeloni, hey. Oh, jetzt Leben haben wir drin. Ich will jetzt nicht ruhig machen, aber die Charakter ist schwarz. Was ist schon? Schwarz. Ja, aber wieso sollte mich das denn traurig machen? Oh, die Schwarze sterben immer als erst. Ja, das ist wahr. Wo bin ich jetzt schon tot? Schadenassist, Alter, wie geht das? Schießt dann genau. Ja, weißt, wenn ein anderer dir den Kill klaut. Alter, SGM-Spieler, das ist ja komplett die Schrott, Alter. Nein, da mach ich nicht so Sachen. Ja, aber guck, 10 Kills. Nein. Oh, bei mir! Oh, der ist gut, Alter. Ich ran nicht. Oh, besser. Nein, hinter mir! Scheiße. Ich hab mir auf den Rücken reingeschossen. Ja, ich glaube, da kommt keiner mehr holen. Ich drück mich mal raus. Ja. Ich drück mich mal raus. Wieso sind wir eigentlich nur mehr zu zweit im Squad? Spiel, weil Alter, wieso bin ich jetzt bei dir reingekommen? Ich drück E, Alter, das ist Godé. Oder was ist das? Alter? Spiel Spielen wir da eigentlich für einen Modus? Eskalation ist der beste Modus. Weißt du, Also eigentlich, also ist eigentlich genau gleich wie Eroberung, nur dass du halt mit der Zeit, also oben siehst du ja die Punkte, wir müssen einfach drei Punkte schaffen. Drei Punkte haben, dann haben wir gewonnen. Oh, vorne. Irgendwann Let me. Ich jetzt. Fuck, ich hab gemeint, ich kann einen Defi. Trainieren. Oh shit. Sind sie da drinnen? Ja. Problem ist einfach bei Dings, bei normalen Eroberung, müssen alle den Bug abusen, wo, weißt, auf Thronen steigen kannst und im Hammer schlagen kannst, dass dich ja, Oh mein Gott. Also dann geht die Drohne mega hoch weit auf und dann gehen sie alle auf Dach und campen unter der Eroberung. Das ist mega scheiße. Aha. Das ist nicht, weil du verändert sich. Ja. Bist du Squad Leader, hä? Könntest du mal bitte E markieren? Ich glaub, bei Lolin oder? Nein, keine Ahnung, wie das geht, aber. Was bringt das? Oh, sie sind oben. Oh mein Gott. Alter, ich habe jetzt gerade zwei Typen vor meiner Nase gehabt. Ich habe keinen einzigen Kill bekommen. Alles weggeklaut worden. Alles klar. Sind da oben? Oh, bei mir, Ja, ich hinter dir. kann, ich kann. Ja, stark. Komm. Aber wie Hand aufbauen. lange haben. Das ist nicht mehr das scheiß Haus, Alter. Ja, das Haus ist eh Hölle, Hölle, Hölle. Ich verstecke mich immer bei der Badwanne. Clever. Oder da oben auf dem Bett. Stinkt zwar, aber. Was bringt, wenn ich markiere? Geht's das bringt, oder? Ja, da bekommen wir mehr Punkte, wenn wir als Squad quasi. Alter! Sind wir noch da drinnen? Ja, Jungs, kommt! Okay. Oh, bei mir! Raus, links, links raus! Die gehen zur C. Wir gehen zur C. Bestätige Befehl zum Angriff. Weiter geht's! Hey, C. C. Aber C, gestern C. haben Oh. wir so verschwitzte Runden manchmal gehabt. Wirklich? Ja. Gute Gegner, oder was? Hey, da hab ich einfach überfahren, Alter! Oh. Sehr schön, Remo, hast mich gerade gerettet. Ja, das ist immer. Sind immer noch auf C. Oh, Alter, ist das für Granate? Oh, sheesh. Komm rein, Achtung. Oh, wie viel, Alter. Ich brenn! Stark. Stark. Alter, bei mir rennen Hure viel durch. Also, der lebt wieder, der, der gehabt ist. Nein, links ist noch einer gekommen. Der hat mich umlaufen. Nein, das kann nicht sein. Das ist nicht möglich. Bin Kommen wir zu D und dann zu C. Also jetzt schon 1 1, wie viel groß? 3 oder was? Ja. Jetzt kommen auch Panzer noch dazu. Oh shit, ist der geflogen, Bro. Die sind nur 18, die sind da vorne. Oh, da ist ein Panzer. Ja. Oh, schön! Ja. Da ist der Retour hintergelegt, der Sound. Und am Anfang jetzt aber du fast keine Fahrzeuge und nachher kommen immer mehr dazu. Das ist ja eine Eskalation, oder? Aha. Ey, Verstehst aber das mit dem Einsteigen, das ist so dumm. Es verwendet immer den Cursor. Ist das auch auf dem PC? Du drückst C und dann Spiel auch bringst du mit C oder D oder. Ah, ich bin ja auch mit Konsole, mit Controller. Ein schön saftiger PS4-Controller. Ah, da auch ein PS4. Wir gehen zu B. Ah, der Panzer hat mich wieder gefickt. Oh, der Panzer. Medic kommt. Ich brauch auch Hilfe. Ah, der Panzer hat mich nochmal gefickt. Echt? Alter, wie du geflogen bist. Ach du Kacke. Aber die Runden gehen tendenziell schneller, oder? Ja, ich komme bei E rein und gehe dann zu B, Alter. Panzer. Alle. Also, kommen zu dir. Muss Aber ich höre schon wieder einen Panzer, Bro. Das ist unsere. Hinter dir, ah, die Rocke vor uns! Vor uns! Kannen, danke. Schön, schön, Der schön. Kill Cloud. Ja, ich hab auch gekriegt. Verdammt. Ich noch Assist. Oben ist einer. Zwei. Jetzt bin ich immer. Fuck. Er kommt. Über dir ist einer. Über dir, über dir, über dir, über dir. Komm, komm, komm! Er kommt. Nein! Oh mein Er holt mich. Gott, ich komme! Gut, noch 3 Minuten. Ja, kein Problem. Ja, die sind rechts oben. Das ist vorbei da. Ich muss zu C wieder runter. Alter, boah, da nehme ich. Das ist wie Cardio, Alter. Oh, da liegt der Claymore. Oh mein Gott. Also wir alle zu C rennen. Ja, links durch, linke Flanke, linke Flanke. Linke Flanke, dann rauf. Und dann von oben. Da kennt sich keiner aus, Alter. Immer da durch. Komm rein! Nimm mich! Same. Mach eine Leiter. Ja, man kann gerade rauf schauen, da drüber. Da kommen sie. Sind alle in dem Gang dort. Oh, andere Seite! Also, wie stirbt er nicht, Alter? Ich komme von dir, ja? Ja. Auch wieder große Stroß unten durch. Ich warte jetzt da. Oh shit. Doch, die kommen schon. Die kommen schon. Kommt Zeit, kommt Rat oder so. Oh, jetzt kommen sie. Machen wir weiter! Oh. Hinter dir! Hinter euch! Hinter euch! Ja. Oh, jetzt hat's mich genommen. Wo ist denn meine Rückendecke, Remo? Jo, ich hab gemacht, aber ja, zum Vierer, die sind alle auf D. Oder was ist das jetzt? C? Hä? Hä? Was ist das jetzt? C? Nehmen sie ein. Hilf mir! Hilf mir! Oh, ja, Hilf mir! Liegst Achtung, da hinten sind sie. Die sind da hinten. Also genau, immer Ziele weg, oder? Oh, das ist viel mehr Ziele. Gekillt, Motherfuckers. Schön. Ich mal schnell mitkämpfen. Warte. Mit dem unmittelbare Gefahr steht. Den irgendwo bitte. Ralle! Ja, Gang rauf. Sind da, Remo. Schau über dir, schau über dir. Börse. Ja, aber ich sehe Ja, nicht. nur noch E. Ja, ich sehe nicht. Können wir es Ja, fix sie- da an. Hinter uns, Panzer! Nicht gut. Oh, gar nicht gut. Training machen. Du ihn einnebeln, dann seht ihr nicht mehr. Fuck, oben ist einer immer bei mir. Ich hab was abgekriegt! Ja, warte, ich komm. Ist immer noch da. Oh, der andere Seite! Ja. Ich hab gedacht, ich bin dir! Ja, hast du bei mir gesehen? Dai. Viel. Ja, das ist ja easy win. Ja. Bei mir rein, dann rächen wir uns schnell. Ja, jemand, Achtung, oben ist ein. Oben ist ein. In den Arsch reingeschossen. Schiessen mir in den Arsch. Wenn er kommt, sehe ich ihn. Bisschen Schaden gemacht. Fuck, hat mich. Hey, wo hast du ihn? Nein, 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 nein. Die flankieren! Ah! Ah! Panzer! Oh mein Gott, Alter. Das Hey, ist wo ja ist hol heftig. mich! Ja, warte, warte, warte. Ah, ich kann nicht, ich bin tot. Das ist ja viel! Ja, soll ich sagen. Das soll ich sagen. Okay, gehen wir D. Oh, jetzt haben sie Panzer. Hinter dir. Ja, da ist riesiger Netzel, Alter. Granate! Granatwerfer! Boom! Nicht oben. Weiter geht's! Noch hier. Komm schon! Oh mein Gott. Oh mein Gott! Beste, ey. Ich brauche einen Sunny! Also BB ist ganze Family. BB brennt Baum, hey. Oh, komm, hol mich. Oh, shit. einer. Alter, wie weit gut die Schrotflinte? Alter. Ach du Kacke. Ja, Schrotflinte ist gehört, ich sag's dir. Hilfe. Hallo. Felix. So viel Felix da. Ja, warte, komm. Komm so schnell. Ah, Ja, da Kollege unten. holt die schon. Also, der C, komm. Ja. Gehen wir da hinten durch. Ja. Bist zu schnell. Ist doch rechts abgeschossen, oder? Links, aber das ignoriert die tapfere Soldat. Komischer Rauch ist ja. Oh mein Gott. Weiter geht's! Also auf weite Distanz werden die Waffen ein bisschen ungenau. Oh mein Gott, Alter. Er hat dich aber gesmoked. Okay. Ja, du darfst schon nicht durchballern. Ja, du darfst nicht durchsprayen irgendwie. Können wir zweimal kurz tappen. Oh, Dali! Okay. Bei dir ist gerade eine Granate. Ah nein, ich bin schon. Können wir von unten irgendwie? Wir haben es abgeholt. Das ist scheiß Rauch, Alter. Ich sehe halt nicht. Oh. Au. Hey! Der beste Ort. Hello, my fans. Oh, es sind so viele Granaten. Je nicht, wenn geht der Rauch weg. Oh. Sie sind da! Alter, so kommen alle! Die kommen! Komm schon! Au! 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 Die gehen alle, wo ich lieg! Die gehen alle, wo ich lieg! Achtung! Fuck. Ich muss zwei Kills machen. Mit der Kackwaffe. Nur drei Tiere, Alter. Ja, das ist eben jetzt komplett jetzt Chaos. Eskalation. Escalation, my friend. Oh mein Gott, da sind sie, Achtung! Ich hol dich! Okay. Machen wir weiter! Ist der immer noch drin? Ah, ich glaube, er ist tot. Wir haben den. Bin ich da, Alter. Aber jetzt geht's hure lang, bis wir können. Hä? Oder spinnt das? Oben links? Nein. Hä, ist jetzt Gleichstand? Ja, immer wenn jemand einen Punkt macht, also das Team, dann geht der ganze Balken wieder runter bei den anderen. Oh, 7 Bier. Oh shit! Der Angriff auf Charlie ist scheiße, Alter. 7 Bier! Ah, fuck. Tut mir leid, ich hätte leider nicht gekocht, mein Freund. Ah. Oh, sie holen es D. Nein, Remo! Nein, sie hat schon aufgegeben. Ah, scheiße. Scheiße. Das hätte ich auch gerade genommen. Nö, einen habe ich gehabt, das ist der zweite gekommen. Nein, geil. Ein Kill. Oh, Panzer! Oh mein Gott, Alter. Nein! Jetzt ist es gar nicht so gut aus. Nein. Du Delta! Alter! Wo ist schon? Oben in dem Gang. Oh mein Gott. Das ist eine komische Einschusswaffe, Alter. Bis halt den Kampf verlieren. Alle brenn! Die Rosen kommen! Ja, 10 Kills mit der Kackwaffe geschafft. Alter. Boah, jo, er weiß es. Er ist der Beste. In denen! Er ist der Beste. Di, di, di. Stecken wir hinter dieser Wand da. Machen wir eh. Oh, oben am Fenster. Oh mein Gott, Alter. Oh. Es hat mich Attila. Im Fenster ist er. Okay. Machen wir weiter! Ist immer noch drin. Wie können wir jetzt noch gewinnen? Wenn wir überhaupt noch gewinnen. Wir müssen einfach alle nur haben. Ja. Alle Aber Punkte. zu Also sehen, jetzt ja. haben wir zwei. Jetzt müssten wir einfach noch, ja, Dritte holen und einen halten. Oh, Alter, wie viel da sind. Wow. Vielen Dank. Also. Echt? Oh mein Gott. Kräfte halten jetzt mehr Einsatzziele. Ende. Au. Au. Sorry. Danke. Da ist der nochmal Panzer. Oh mein Ja, der Panzer kriegt mich gerade in den Arsch, Alter. Auf zwei Assists. Alter, einer mir mit dem Granatwerfer weggetatscht. So, jetzt kann ich wieder meine normale Waffe spielen, Alter. Kräfte greifen Ziel Echo an. Hast du jetzt deine SMG Käse gemacht? Katastrophe, Alter. Au, au! Alter, wieso holst du mir? Das stirbt grad. Truppen stehen kurz vor der Kontrolle über das Schlachtfeld. Ups, das holen muss noch. Alter. Meinst Ja, Ist es das möglich? sind nur ein Punkt. Zack, gerade der erste Kill mit meinem Sturmgewehr da. Du? Schön. Der Panzer macht mir ein bisschen Angst. Ah, fuck. Clown, hol mich. Bist du oben? Ja. Nein, ist einer mitgenommen da. Komm mal. Au, au, au! Nein! Der! Nemo! Du hast eigentlich viele Sunnies. Ah, da kommt einer, kommt einer. Oben, Ja. oben, oben. Hä? Hey! Was machst Das ist du? nicht der. Das ist nicht der. Digga! Was hat der gemacht? Jetzt müssen wir C verteidigen. C. Ja, C. Also wir haben eh gerade gewonnen. Nein, jetzt bin ich gerade noch gestorben. Jetzt bin ich gerade noch negativ gegangen. Super. Remo. Oh nein, das ist. Sorry. Sie sind da, sie Oh! sind da. Sie sind da. Oh! Deliver my pizza, eat your pizza, tell me. Oh. G, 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 G. G, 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 G. Der Chat ist auch wieder Katastrophe. Alter, das ist ja was da. Alter, wie weit unten bin ich eigentlich? Ja. Wo spielt das irgendwie falsch, Alter? Ich gehe schnell in die Wäschküche runter, aber wir gehen einfach ins nächste Game. Ja, ich muss eh gehen. Alter. Du musst gehen! Ja, ich gehe mal in den FC-Match noch. Schmutz. Ja, aber vielleicht später nochmal. Easy. Also. Viel Spaß mit FCB-Match. Dankeschön. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Gut, Chat. Ja, dann kann ich noch Wäsche machen, Chat. Hä? Budget. Schon alle erledigt. Wir müssen einfach da Scheiß noch schaffen, Chat. Dann muss ich noch das machen. Jetzt zocken noch mal, Chat. Oh, ich bin noch am Kochen. Okay. Ich muss schnell schauen, ob das wirklich funktioniert. Chat. Und ich will es auch mal ausprobieren. Da. Community. Suchen. Was ist es? A. Q. Search. Spiel. Oder ist das ein Code? A, 2, Q, H. Die Server sind ausgelastet. Mal schauen, Chat, ob das funktioniert. Ich darf mal schnell ausprobieren, ob das wirklich funktioniert. An alle! Wir müssen die Gegenseite zurückdrängen und die Position sichern. Der erste Sektor ist für den Angriff freigegeben. Marsch! Einsatzziel markiert. Wir brauchen eure Unterstützung im Angriff. Oh shit. Ich muss es als Versorgerglas spielen, Chat. Können schon ein Vormarsch, Alter. Wir haben den Sektor. Die Gegenseite zieht sich zurück. Digga, beruhigt euch. Aktuellen Position befindet sich ein feindlicher Scharfschütze. Neuer feindlicher Sektor als Ziel markiert. Vorrücken und sichern. Wir brauchen offensive Unterstützung am markierten Einsatzziel. Kräfte greifen Alpha an. Wir haben Alpha freigekämpft. Digga. Eigene Kräfte haben Bravo freigekämpft. Ist auf der Straße gewesen. Unsere Kräfte greifen den letzten Abschnitt an. Holt euch die Einsatzziele und gewinnt den Kampf. Angriff auf das markierte Ziel. Wir sind im Vorteil. Macht Druck und holt euch den Sieg. Wieso muss man immer alles laufen? Mal schauen, Chat. Jetzt habe ich es fast, Chat. Neue Discord. Mehrere sich nähernde Angriffe bestätigt. Schützt alle Sektoren. Wieso bin ich jetzt wieder die Scheißklasse? Du verlässt das Schlachtfeld. Sofort umkehren. Digga, die gehen alle ins chemische Schlachtfeld rein. Ja gut, wenn wir da in Ich habe einen feindlichen Scharfschützen in unserem Missionsgebiet gesichtet. Wenn man natürlich dann in Verteidigung ist, dann geht das nicht. Gut, gehen wir da in eine neue Discord rein. Hallo? Mhm. Ist ein neuer Discord? Mhm. Das hat man schon gesehen, ist mein. Ah. Wieso kann man nicht einfach im alten Discord sein? Ich kann noch schnell die XP-Farm ausprobieren. Die geht richtig gut. Schwaul. Aber nur schauen. Weil jetzt zum Beispiel bei meiner Waffe habe ich schon 288 von dem komischen Schaden gemacht, den ich nicht check. Ah, jetzt brauche ich noch 4 Schaden mit der Waffe. Also mit Sturmgewehr. Ist das in einem Game? Nein, ich bin am Twitch schauen. Ja, dann ab. Inviten und los. Twitch. Ja. Ich bin gerade am Überlegen, ob ich den Ninja Crispy Air Fryer soll kaufen. Kennst du den? Crispy Airfryer. Kein Airfryer hast, why not? Ja, und ich habe keine Mikrowelle und mit dem kannst du alles machen. Und der hat gerade so Meal Prep Formen, wo du quasi kannst draufsetzen. Und dann kannst du gerade so mitnehmen ins Geschäft oder so. Ja. Also Airfryer Oder kannst du- ist genial. Ich habe den beim Zabex gesehen, der hat den, glaube ich, kaufen. Und ich finde, das sieht noch recht geil aus. Ja, er muss nicht geil aussehen. Ja, aber ich brauche etwas Unkompliziertes, wenn ich gerade das Ja, Ding habe. klar, aber jetzt, eben, es muss gut funktionieren und es muss nicht geil aussehen. Es Muss schön meine Küche passen. Alter, das Skin sieht nice aus. Ah, so, also, warte jetzt, ich müsste da schnell Ah. umschalten. Oh, du musst Battlefield 2042 spielen, Alter. Komm schon. Kotze ich schon grad. Nein. Bitte. Erziele Kills in einem Spiel in Eskalation. Hä, ich habe noch null Kills. Was? Was für ein Quatsch. Gut, ist kein anderer online. Ah, bei mir nicht. Bei mir leider auch nicht. Ja, hast du mal rausgeschaut? Ja, bin ja vorhin draussen gesehen, aber es ist 5. Die kommen schon noch. Der Toni und so sind am Match gespielt. Magic. Ich nehme nicht an, dass da noch kommt. Weißt, entweder ist mir zu viel, da kommt kein Squad voll, oder ist mir dann plötzlich wieder zu wenig. Yes. Oh, noch die Kilian noch 10 Tage. Dann kommt die erste Season da raus. Plus Battle Royale Modus. Wirklich? Mhm. Battle Royale kann krass werden. Ja, also wenn es so Spaß macht wie das normale Game, dann ja. Kann Activision gerade den Laden zumachen, oder? Das Geile ist, weißt du, das normale Game macht Spaß und wenn der Battle Royale auch noch Spaß macht, dann kannst du immer schön abwechseln. Ja, voll. Kannst einfach das machen, wo gerade wirklich Bock hast. Und wir könnten eigentlich im Portal könnten wir eigentlich auch noch eine eigene Map machen. Ja. Das war eigentlich jetzt ein bekannter Streamer, erfolgreicher Streamer, würde das machen. Du kannst einfach mit deinen Utlis eigenen Server haben, also eigene Map. Wenn du drauf zockst, kannst du einfach die geilste Map bauen. Jetzt haben ja schon viele so COD-Maps nachgebaut. Für Squad Leader. Nehmen wir F. Geh mal an. F. Den Großteil der Ziele und stehen kurz davor, Boden zu gewinnen. Das ist echt so über zu aus. Alter, wie kann das sein, dass wir manchmal immer die ersten Punkte so schnell einnehmen? Nachher jetzt wieder knapp. Bestätige Befehl zum Angriff. Feindlicher Helikopter. Und Kili, die kommen da. Achtung, sie sind noch im Gebäude. Oh. Ah. Nein! Wir haben die Mehrzahl der Einsatzziele unter unserer Kontrolle. Bis jetzt habe ich einen Ich Gegner spawn gesehen. schnell im Heli und dann kommt ich raus. Oh nein. Das Gebäude kann man Duck dich gar schnell, nicht. duck dich schnell. Ah, glaubst nicht. Ah, Attackieren Einsatzziel Delta. Machen wir weiter. Was spielst du mit dem grünen Laser, oder? Ja. Fuck. Komm mal. Ist über mir. Nochmal ein. Ah, Ah, fuck. Einen gehabt, aber anderes. Ein. Ah, der andere hat. Ah, nochmal ein, Alter. Ah. Spawn nochmal im Heli. Oh nein, da. Ich bin gerade aus der Zone. Oh nein. Die werden mich. Bin auf dem Dach. Nein! Oh doch, ich bin gespawnt. Was nicht? Ja, es hat gerade so, als ich ihn gespawnt habe, hat der Cursor ganz nach links rausgezogen. Abgehauen. Oben, fuck. Messi, ja. Hinter dir, glaub. Mal ein down. Es hat noch Gegner da oben. Ja. Wir greifen Einsatzziel Delta an. Sichert unseren Vorsprung bei den gehaltenen Zielen. Dann können wir weiter an Boden gewinnen. Angriff auf das markierte Ziel. Unsere Kräfte greifen Delta an. Ah, die sind ja die ganze Zeit am Reviven da drin. Brauche 11. Die Gegenseite greift Einsatzziel an. Ah, hä? Ah nein, da ist eine Tür. Eigene Kräfte haben Delta freigekämpft. Die stehen immer noch unten drin. Unsere Truppen haben Territorium erobert. Delta ist nicht länger ein Ziel. Heli abgestürzt! Unsere Truppen greifen Alpha an. Komm, wir clearen mal die Hütte da unten. Die sind alle da unten drin. Hütte. Gerade unter uns. Oh nein. Oh. Vier Leute sind da drin. Sie. Machen wir weiter. Oh nein. So oben. Panzerhund. Kommen wir zu B. Jäger! Oh fuck. Uff. Da ist unterm Stein, Alter. Seite greift Einsatzziel Alpha an. Befehl zum Angriff erteilt. Greifen Einsatzziel Bravo an. Wir haben keine Kontrolle über Bravo mehr. Ah, fuck, bei meiner Leiche. Drei Stück. Ah. Ich kann so oben auf dem Dach schneiden. Nein, wieso? Alter, das sind irgendwie drei Stück in dem Raum. Vier. Unser Angriff auf Alpha läuft. Nimm Alpha ein. Weiterhin die Mehrheit der Ziele. Einsatzziel Alpha ist wieder frei von feindlichen Kräften. Ich bin gerade mal gestorben. 9 Minuten durchgegasselt. Oh, endlich! Ich habe das Waffendings ist freigeschaltet. Beziehe Kiss mit der Kord. Jetzt muss ich mit der Waffe wechseln. Ah, das ist kritisch. Das ist sehr kritisch. Was ist das G zuerst? Mhm. Wir kontrollieren Einsatzziel Foxtrot. Wir gehen gerade zu D, ja. Ja, den haben wir auch. Was passiert da? Irgendein ein Fahrzeug drin gesehen. Wir halten aktuell mehr Ziele. Unsere Truppen sind kurz davor, Territorium. Oh, gesniped worden. Komm, gehen ab auf C. Das ist sinnlos da ohne Snipe. Wir attackieren Einsatzziel Charlie. Ich glaub, Wir haben Charlie freigekämpft. C haben wir. Einsatzziel Charlie unter Kontrolle. Oh. Sorry. Ist. Jo. Verteidigungsposition an markiertem Ziel erforderlich. Fuck, mit der Waffe treffe ich ja gar nicht. Medic, next game. Oh, jetzt kommt gerade eine Riesenarmee. Den verlieren wir. Kräfte greifen Einsatzziel Bravo an. Ihr habt den Befehl anzugreifen. Shit. Das war ein schlechtes Versteck. Ziele unter unserer Kontrolle. Feindliche Kräfte greifen Charlie an. C. Auf Charlie. Territorium zu erobern. Oh. Medic. Ja. Boah. Wir brauchen Unterstützung im Angriff auf das markierte Ziel. Machen wir weiter. B hat einen Panzer. Oh. Nehmt alle verbliebenen Ziele ins Visier. Komm schon! Hast du das Leben gerettet? Die Gegenseite hat jetzt die Mehrzahl der Einsatzziele unter ihrer Kontrolle. Medic. Wir haben mehr Einsatzziele gesichert. Angriff auf das markierte Ziel. Digga. Mit der Waffe treffe ich noch gar nichts. Medic, Alex. Wir haben Kampfhubschrauber in Bereitschaft. Ja, unsere Leute helfen mir da null, hä? Muss ich sagen. Oh. Komme. Sie. Weiter geht's! Feindliche Kräfte halten jetzt mehr Einsatzziele. Eigene Kräfte haben die Mehrzahl der Einsatzziele unter Kontrolle. Nein, mich hat's. Scharfschütze. Feindliche Kräfte halten jetzt mehr Einsatzziele. Weiter geht's! Nein. Hinterm Stein geradeaus. Kommen sie? Sie kommen, sie kommen, sie kommen. Machen wir weiter! So eine Kack-Scharfschütze. Ah, gesniped worden. Ah, fuck, keiner kann. Da ist nochmal einer gekommen. Ja, super, den Heli-Angriff hätten wir können vorher brauchen. Luftverstärkung zu spät gekommen. Meine Damen und Auf Herren. B. Zum Angriff erteilt. Ja. An alle. Luftunterstützung ist bereit. Wir versuchen, Bravo zu erobern. Und da ist noch ein hinter dir. Gerade einer angezeigt. Ja, ist gerade hinter dir, hinter der Mauer. Ja. Geht hinter der Panzer. Ja, habe ich. Und ein über von D. Verstärkt unsere Stellungen. Und C. Ist der weg? Ja. Ja. Kommen wir auf C. Ihr habt einen Verteidigungsbefehl erhalten. Ah, gerade um den Stein rum. Unten links. Es läuft vorne. Nee. Oh. Vom Berg kommen sie runter. Abschütz. Wow. Safe. Achtung, eigentlich genau über dem Hügel. Also über dem kleinen Schotterhaufen. Kleine. Ja, ist tot. E oder D? E. Wir haben kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. Ah, fuck. Hab nicht gesehen. Wir greifen Einsatzziel Delta an. Oh. Vorne. Weiter geht's. Fuck, die sind gerade gespawnt. Oh, da oben ist ein. Ja, dann grad will ich wieder überleben. Warte, wie haben die vor den Punkt können machen? Fuck, was ist das? Oh, da liegt einer mit dem LMG am Boden. Alles. Kampfbereite schwere Panzer. Alter, sind alle gestorben auf mir. Machen wir weiter. Panzer auf B. 2. Panzer ist weg, einer. Oh nein. Lass mich weg. Ich kann den nicht holen. Der wird beschossen. Ah, fuck. Medic. Okay. Weiter geht's. Unten, Achtung. Alter. Wird doch. Alter! Oh. Hyped worden. Alter, ist geschossen! Zum Glück nicht überlebt. Uiuiui, mit dieser Waffe da viele Kills machen, das wird problematisch. Ich muss 300 Kills machen, Digga! Das ist 10 Runden, Attila. Nach der Runde muss ich nach Hause gehen, wegen der Wäsche schauen. Ach, Kilian, ja, von oben. Etwas soll zu gehen, Alter. Ja, mehr halt. Hier, Kili. Ich bin jetzt Squad Leader. Ah doch. Wieso bin ich jetzt? Geht ab, ja. Okay. Ich habe zuerst abgedruckt, dann ist es nicht da gewesen. Das zweite Mal ist es da gewesen. Fuck. Das hat mich bewünscht. Komm mal. Da sind sehr viele Gegner, Kilian, vergiss es. Wo? Sonst musst du smoken. Rechts. Ich habe keinen Smoke. Oh, warum sniped ein? Nein, das geht leider nicht. Oh! Da! So viel, mir lässt kein Kamerad zurück. Jo. Ich habe kein Medic gehabt. Wieso hatte ich kein Medic gehabt? Ja, bei mir haut es auch manchmal auf einfach Pionier. Ich weiß auch nicht wieso. Ich kann gleich mal unserem Krieg, damit ich kann joinen. Ich bin gar nicht im Krieg, Bro. Ich glaub. Oh, da ist glaube ich ein Panzer. Weiter geht's. Das kannst du vergessen. Ach, Da. Oh, Granate! Granate. Alter, ey. Ich hab zu sehr chillt. Oh, die rennen alle auf F. 100.000 Leute auf F. Wir greifen Einsatzziel Bravo an. Wir halten jetzt die Mehrzahl der Einsatzziele. Verstärkt unsere Stellungen. Ich gebe den Schrotflint von hinten. Das ist ein bisschen. Ey. Komm, ich komm, ich komm. Ah, da ist ja nochmal ein. Die Leiche bewegt sich. Bernoulli! Ja. Komm, ich schon. komm, ich komm, ich komm. Hadi. Ah, dafür bin ich gestorben. Ist? Ich bin gestorben. Ganz. Oh, E holen sie auch und G auch. Bin da unten. Das für ein Müll. Nein, wie hat er mich gesehen? Okay, er ist da oben. Alter. Bringt euch doch nicht immer gerade nach 2 Sekunden um. Tut mir fürchterlich leid. Oh. Nein! Ich kann ihn markieren. Gerade auf G. C. Gut, das Essen. Fuck off. Mit dieser Waffe 3 und Kills machen, Alter. Gute Nacht. Machen wir weiter. Wir greifen Einsatzziel Foxtrot an. Medic. Demos, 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 Demos. Attila. Danke. Weiter geht's! Da habe ich auf dem Dach. Einen. Komm schon! Die Gegenseite hat jetzt die Mehrzahl der Einsatzziele unter ihrer Kontrolle. Kommen wir nochmal zu Delta. Ja. Oh, da ist ein Panzer. Oh nein, da ist ein Panzer. Alter, wie schnell bemerkt er mich, Alter? Ah, sie sind alle vor mir gestanden. Ich gehe auf C. Komme. Bereich sichern! Erobert das Ziel! Keine Druck! Oh. Mehr auf der Seite. Kommt ein hinter dir. What the Hey. Fuck? Ja. Alter, wir machen 0 Punkte, Mann. B nehmen sie. Über A. Ah, A ist jetzt weg. Ah, das macht unsere Helikopter doch. B haben wir wieder. Wo bist du? C. Okay. Komm ganz C. Unsere Einheiten greifen Charlie an. Schieße von oben runter. Unsere Helikopter, nein. Oh. Und auf der Straße ist er gestanden. Ja, hat mich auch. Ziele unter unserer Kontrolle. Verteidigt unsere Stellungen. Fuck, C hat grad nicht gelangt. Hä? Ja, eine ist schon dort. Nein, jetzt ist er dort. Jetzt ist er dort. Ich fahre mit dem Auto auf C. Oben. Oh. Alter! Tot. Weiter geht's! zu hoch. Das ist groß gesehen, doch. Ich sehe ihn nicht mehr. Ah, wo, wie? Das hätte ich gern gesehen, die Killcam. Also die Runde läuft punktemäßig 0 beim Panzer. Komm mal. Vorne war ein Panzer gewesen. 210. Vor uns! Da rechts unten. Hinter dem Auto. Alter, auf dem Dach. Gegenüberliegende Dach. Muss ich in Heli und über jumpen. Ah nein, der ist nicht genug hoch gewesen. Fuck. Digga, was machst du da am Boden, Bro? Kampfhubschrauber verfügbar. Besatzung ist einsatzbereit. Unsere Kräfte greifen Delta an. Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Verteidigt alle Positionen. Panzer BD. Angriff auf Foxtrot 0. Bro, wieso? Alter, der steht neben dir. Neben mir. Nein, nicht neben dir. Ah. Digga, du kommst irgendwie noch. Alter, was habe ich da wieder für einen Scheiß? Der Panzer da. Das kann man vergessen. Scheiß. Der Kackpanzer. Glitscher. Niemand von der anderen Seite von hinten gehen abschießen. Jetzt hat er sich gedreht, er fährt raus. Oh, da hat es auch einen Panzer. Okay, der ist weg. Fuck, von hinten, Digga, was machen meine Leute von hinten? Komm mal. Wo schon? Oh. Oh nein. Alter, der hat mich gemesselt, der Hurensohn. Jetzt ist er abgeschossen worden. Geil. Ja, der hat mir die Schrotflinte noch angeschaut. Ja, und dann ist er abgeschossen worden. Besser Dann ist es. Heli. Ausgestiegen, bin bei C oben drin. Komplett abgestürzt. Kommen wir noch mehr? Bin down. Neben dir. Der feindliche Helikopter, Achtung. Ah, fuck, links. Treppe. Heli! Ja. Was machst du mich? Aber Genau Hackfleisch gesehen, ist der ja. machen, Alter. Oh. Ah, einer beim Seilzug. Weiter geht's! Einsatzziel Delta steht unter feindlichem Beschuss. Ah, das scheiß Heli da. Ich fliege auf D. Ähm, Aussen ist einer. Panzerballern rein. Eigene Kräfte haben die Kontrolle über Einsatzziel Echo verloren. Unsere Kräfte haben Delta freigekämpft. Oh, hinter. Ah, Ja. fuck. Fuck. Der Massa, es kommt, Chicken! Ah, Chicken, komm. Chicken, danke. Und auf E über. Links von dir ist ein Gegner. Alter, ich treffe nicht mehr auf Distanz. Medic! Ich hinter dir. Ja. Schade. Nice. Also von Delta nicht verlieren. Delta ist wieder verschissener Panzer. Weißt du. Kräfte kontrollieren die Mehrzahl der Einsatzziele. Schlagt zurück! Weiter geht's! Machen wir weiter. Weiter geht's. Panzerrund! Panzer killt. Ich hab ja noch einen zweiten Kilian. Da innen habe ich gekillt. Ich lieg da. Ja. Ist einer auf mir. Gerade um die Ecke. Chick. Ah, Helikopter verhindern, Alter. Hä? Alter, Mistge. Komm schon, Medics, komm. Ich hab so viel Den Jan. Den Jan, den Jan. Komm schon! Nicht Ah, an mir er läuft- durchsäckeln. Er läuft einfach durch, Mann! Alter, für was spielst du? Das sind gratis Punkte, Alter. Noch gratis, so, also noch Free Points, glaub ich. Oh nein. Oh. Wahnsinn. Verteidigt alle Positionen. Alter, was macht die Panzer? Feindliche Kräfte bekämpfen Einsatzziel Echo. Achtung! Feindkräfte haben sich die Mehrzahl der Einsatzziele gesichert. Kann ich doch mal einen reparieren? Nein, hä? Komm, ich kann kommen, ich kann kommen. Ich bin schon Der lebt noch, der Panzer. Okay. Ich habe einen Bug. Kilian, ich habe einen Bug. Bei mir kommt mega viel Munition einfach raus. Ah, jetzt nicht mehr. Doch! Kilian, ich schieb. Ja, ich seh's, ich seh's, ich seh's. Wir haben Charlie freigekämpft. Ja, schon mal. Ich bin mit dem Panzer da. Ja. Oh nein, Mine. Oh nein. Ja, Oh nein. Ganze. Danke, Chicken. Sie hocken dort auf dem Dach, das ist ein bisschen ein Problem. Oh. Gesniped worden vom Dach hinten. Er lügt. Deiner Leiche ist auch da einer. Er lügt immer noch. Ah, ist gerade einer rausgekommen. Oh nein, der Sniper, nein! Feindlicher Heli zerstört. Machen wir weiter. Da kommt der Panzer, da kommt der Panzer! Aus dem Westen. Das wurde verwünscht. Zwei Panzer, zwei Panzer. Alter, das ist verloren, Alter. Da ist nur eine Kugelhagel über drinnen, Alter. Oh je. Wenn wir eh wieder halten, dann langt's. Unsere Jungs holen jetzt eh. Schon. Unter feindlichem Beschuss. Ich bin vom E. E haben wir wieder. Wir brauchen Unterstützung an dem markierten Einsatzziel. Wir haben E Verteidiger da. Ja, komm, ein Panzer. E ist gut. Sofort in die Verteidigung übergehen! Feindliche Kräfte bekämpfen Einsatzziel Echo. Ah, jetzt müssen wir C, D holen oder C halten. Jawohl. Ah, es heißt so schön in D. Easy as fuck. Bullshit, Alter. Easy as fuck. Du, man sehe in der Mitte zweimal gewonnen. Ich bin schon runter, wegen Wäsche schauen. Geh zurück. Ja. Feindliche Kräfte greifen Echo an. Wir haben die Kontrolle über Delta verloren. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Bravo an. Bin da! Macht man gerade den Hansel. Rad ist umgestanden. E ist Ziel. I'm on the way. Achtung! Die Gegenseite hält den Großteil der Ziele und steht kurz davor, Boden zu gewinnen. Feindlichen Scharfschützen östlich von eurem Standort. Feindlicher Angriff auf Bravo eingeleitet. Feindliche Truppen haben Territorium erobert. Vergesst Golf und richtet eure Angriffe auf die verbliebenen Ziele. Echo wurde freigekämpft. Auf E. Ja, beim Band draussen. Foxtrot ist jetzt sicher. Achtung, Einsatzziel Charlie wird angegriffen. Achtung! Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele unter Kontrolle. Feindlicher Angriff auf Echo bestätigt. Angriff auf das markierte Ziel. Einsatzziel Echo wird angegriffen. Ah, von der Seite. Alter, da ist ein Panzer drin. Um zu erobern. Alter, wieso haben wir A und B verloren? I'm on E, where are you? Bravo ist wieder neutral. Brauche einen Charlie! Feindliche Truppen haben Territorium erobert. Vergesst Charlie und richtet eure Angriffe auf die Ziele. So not that. BI. Alter, die scheiß Schrotze. Alter, ich bin allein auf C, Alter. Ich hab keine Ahnung. 10 Stunden bin ich allein auf dem C. Kein Schwanz ist da. Truppen sind kurz davor, Territorium zu erobern. Alter, die scheiß Snipers. Echo wurde freigekämpft. Was genau machst du, Attila? Kämpfen. Bin ich rechts von dir? Jo. Alter, wo ist mein Reparatur? Geil. Angriff auf Delta eingeleitet. Befehl zum Angriff erhalten. Feindkräfte Ich gehe das. mehr Einsatzziele. Ende. Alter, Mine. Ich brauche einen Sani! Hast du die explodieren lassen, oder? Ich bin reingelaufen. Ilian, ich hab Blut da. Ich muss schnell die Punkte mitnehmen. Da ist überall Gegner. Und ein. Sind ein Stock über uns sind wir. Ja. Charlie unter Kontrolle. Und der mit seiner scheiß Schrotze. Wir brauchen offensive Unterstützung am markierten Jetzt sind alle da, oder? Luftfahrzeug bereit und startklar. Angriffsfreigabe erteilt. Mir den Rücken frei! Mist! Unter Beschuss! Alter, ich hab's Licht gesehen. Zu lange gelitten. Alter, aussen kannst du keinen Schritt machen. Achtung! Beendet die Pattsituation und sichert die Gegenseite ihre Einsatzziele abschließend. Alter, es sind so viele Leute da oben. Kann mich nicht entscheiden. Oh, Ich habe einen feindlichen Panzer nördlich von euch gesichtet. Fliege von hinten, Alter. Wie ah. Mehr Einsatzziele gesichert. Haltet sie. Heli kommt. Mehr gepanzerte Fahrzeuge einsatzbereit. Angriff auf das markierte Ziel. Ja. Wir haben Echo verloren. Oh, Panzer. Oh, nochmal ein Panzer. Oh nein, ich bin schon draus. Gerade nochmal rein. Einsatzziel Delta an. Nein, haben wir Revenge gegeben. Noch ein Sani! Munition! Hier! Bedient Wir euch! haben Boden gewonnen. Delta ist nicht mehr wichtig. Konzentriert euch auf alle verbliebenen Ziele. Nein, rechts. Scheiße! Ich hab was abgekriegt! Ja. Nein. Oh, Wir sind ein bisschen. Nein. Ah, der lebst noch. Ja, aber. Nein, er hat mich geblendet. Oh, der blendet gewesen. Jetzt fliegen wir C. An alle. Luftunterstützung steht jetzt bereit für den Einsatz. Fuck! Weil im See auf dem Dach sind sie. Beschuss! Feindliche Infanterie! Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Verstärkt unsere Stellungen. Ah, mit der Pistole! Haltet weiterhin mehr Alter, jetzt holen sie eh schon wieder. Oh, jetzt ist doch immer so ein Hier und Her. Oben sind sie. Ja. Angriffsbefehl erteilt. Kollege. Das hab ich nicht gesehen. Achtung, Einsatzziel Charlie Ja, was haben wir's? Ja. Ja, und halt noch zwei Squad-Kameraden, ne? Ja. Alle, ich habe noch kein Kill gemacht über 50 Meter. Hast du mir geschickt? Ah, den Ninja Airfryer hast du mir geschickt. Ja. Und dann müssen wir schnell meine Waschmaschine starten. An alle Einheiten. Ziele sind markiert. Alle Einsatzziele abschließend sichern. Upsi. Einsatzziel Gold ist unter Kontrolle. Shit. Diesel, Diesel. Was passiert da? Wieso haben wir da schon F verloren? Alter, der hat einfach gewartet, bis ich. Ich glaube, der eine BF. Oh Mann. Helikopter. Okay. Sind es vielleicht schon drei. Oder? Uiuiui. Unterstützung an dem markierten Einsatzziel. Ich kann auf C. Ein Helikopter zerstört. Ah, Mann, ey. Digga, gang auf C! Ja, wir sind abgestürzt. Ich kann gerade noch rausgumpen. Ich nicht. Einsatzziele gesichert. Wir haben Foxtrot freigekämpft. Kilian, ich weiß nicht, ob es so gut ist, Stufe zu gehen. Steht kurz davor, Boden zu gewinnen. Sind doch Leute da oben von uns. Ja, wer gerade alleine runtergeflogen ist. Ja, das war ein Gegner gewesen. Ist mir gerade entgegen geflogen. Hat er da unten? Okay, nochmal jemand. Feindliche Truppen haben weiteres Territorium erobert. Vergesst Alpha und richtet eure Angriffe auf Ah, fuck. Er ist auf dem kleinen weißen Häuschen, wo oben ist. Genau über dir. Hani. Mal? Alter, der bringt sich wieder um. Ja. So denn. Jo, und ich werde wieder abgeschossen, nur weil ich zu dem gesäckelt bin. Dem scheiß Heli. Ah, fuck, hat mich auch. Schwer gepanzerte Fahrzeuge einsatzbereit. Wieso kommen wir noch nicht rauf? Alter. Ich bin zu dumm. Ah, Man hat alles. ja, aber C könnte ich schon. Ich habe einen Kill, Alter. Gar nicht mehr Runde. Attackieren Einsatzziel Delta. Markiertes Ziel ist in Gefahr. Verteidigt die Position. E verloren. Oh. Oh. C. Oben. Der Helikopter schießt mir ab. Sind am Reviven. Gerade nebendran, nebendran. Machen wir weiter. Haben sie abgelenkt. Danke, Kilian. Mit der Pistole, Alter. Hab ich da anders gehabt. Ah, fuck. Alter, der Panzer sollte doch einen Meter früher fahren, Alter. Dann würde er das auch reinnehmen. Ah, danke. Ist doch noch checkt. Oh, hinten kommt der Panzer. Fuck. Frei von feindlichen Kräften. Gehen wir eh. Ja, wenn der Helikopter mal drüber fliegt, steige ich aus. Jetzt. Ah, ist noch nicht genug. So, jetzt. Angriff auf das markierte Ziel. D. Digga! Was ist denn das? Alter. Bin gerade Ich weggeschonst kann worden. Und zum Panzer rein. Uiuiui! Großteil der Ziele und steht kurz davor, Boden zu gewinnen. Wir haben die Mehrzahl der Einsatzziele unter unserer Kontrolle. Unsere Einheiten greifen Bravo an. Feindlicher Panzer zerstört. Zielwechsel. Achtung! Feindliches Fahrzeug geortet! Ich brenn! Ich brenn! Oh, da fliegt und es brennt! Alter, was ist denn da passiert? B markieren, B markieren, ja! Oh. Medic, danke! Oh. Machen wir weiter! Jetzt haben wir eh schon wieder verloren. Ah, okay, ja. Ich meine ja alles. Fast. Ah gut, wenn wir auch alles haben. Und du? Da ist am Reviven, der andere. Das sind zwei links. Weiter geht's! Ein weg. Zweite weiß ich nicht, wo er ist. Hinein, kannst du noch unten. Nein. Ah, okay. Vorne habe ich ja können oben rein. Als ich auf dem Dach war, bin ich vom Helikopter ausgestiegen. Hat sich keinen aufgesippt, das war ein Gegner gewesen. Ja, schau da runter. Tot. Nice, nice. Oh! Nein! Ja, fuck. Ah nein, ich hab mich dort. Die Gegenseite kontrolliert jetzt mehr Einsatz. Kobold! GM! GM! Ah, GM muss Er soll überleben. Er soll überleben. AZ, danke. Ah, der eine ist ganz oben auf dem Dach. Oh, GM! GM! No, GM! Ja. Weg ist er. Warte, ich komm, ich komm, ich komm, ich komm. Langt das? Nein. Nein. An alle Einheiten. Schwer gepanzerte Fahrzeuge sind einsatzbereit. Achtung, einer ist ganz oben auf dem Dach. Natürlich. Nein, eigentlich nicht sollte sein. Ja, seh ich. Ah, Problem ist, da kommt man nicht auf. Da liegt eine Mecke, oder? Lilian, hinter dir! Ah, das wird nicht Haus. Nein, nicht Haus hat es nicht geschafft. Kannst schnell den Typ müssen töten. Fuck, von wo? Schon wieder von irgendwo, Alter. Feindlicher Angriff auf Echo bestätigt. Im Haus gelegt. Alter. Wie liegt denn da in dem scheiß Häusle, Alter? Wo rechts von dem Haus. Ja. Nein, noch recht viel. Ah, nochmal ein. Eieiei. Ja, best Squad. So ist es. So muss das sein. Aber die Waffe. Oh, bin ich doch noch zwei da oben. Ganz am Anfang bin ich irgendwie 20 gewesen. Das hat mich schön angeschissen. Oh nein, nicht die Map. Bist du bei mir denn? See. Digga. Okay, ich habe keine. Oh! Alter, die haben einfach den Vieh genommen. Ah, fuck. Kritisch aus für uns da. Einsatzziel Bravo ist unter unserer Kontrolle. Oben auf der Pipeline. Kann ich. Eine Sekunde. Ein eingesmoked. Ah, fuck. Ah, der hat mich gerade in die Luft gefangen. Oh, rechts von uns. Da haben wir ziemlich viel markiert. Die Gegenseite hat Golf übernommen. Pipeline ist schon da einmal. Kampfbereite schwere Panzer. Oh, da haben mega viel. Ah, fuck. Ja, ich habe genau den müssen noch. Du hast mir das Leben gerettet. Digga, Scharfschütze. Alter, 5 habe ich gehabt. Noch ein Medic. Nice. Gang auf F. Alter. Alter. Die DMR, die ist auch irgendwie. Warte, ich komme bei dir rein. Panzer bei dir. Einsatzziel Foxtrot ist wieder neutral. Digga! Alter, er hat mich fast zerstört. Ja, du jemand. Einen habe ich gekillt. Super. Ja. F. Wir benötigen Unterstützung bei der Verteidigung des markierten Einsatzziels. Hä, wieso geht die Rakete im Boden? Wir haben Kampfhubschrauber in Bereitschaft. Geh mal näher. Bringt doch nichts. Oh. Nicht schon? Triffst du etwas? Ja. Ist jetzt hat mich abgeschossen. Warte, langsamer, langsamer, langsamer. Fahre. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Oben auf der Pipeline. Hani. Panzer ausgeschaltet. Das langt nicht, wenn ich da. Das langt nicht. Du musst aussteigen, wenn du kannst. Das langt nicht allein. Jetzt bin ich im Rauch. Oben von wo werden wir? Ah, von da oben. Ah, ich treffe den Idiot nicht. Okay. Idiot! Jo, der andere fährt weg mit seinem Panzer, Alter. Feindlicher Angriff auf Echo bestätigt. Oh, Panzer. Okay. Die Gegenseite kontrolliert Echo. Luftfahrzeug betankt und startklar. Angriffsfreigabe erteilt. Oh. Weißt du, ich hatte extra geholt und der holt mich jetzt auf nicht, Alter. Ja. Digga. Lachhaft. Mutterschlaghaft. Elende Sniper. Wir haben Territorium erobert. Ziel Foxtrot ist nicht länger aktiv. Ja, Hä? ist noch 0-0 bei mir. Das ist 2-1 für uns. Ah, okay. Ist das bei mir verbuggt. Aber mir zeigt es nicht an, dass wir etwas einnehmen. Bei mir ist der rote Balken 2%. Ja, ganz wenig. Ja, bei mir auch. Ich sehe es, wie es bei dir ist. Durch die Stream. Der Balken ist mir gleich, aber steht 2-1. Luftraum ist frei. Unsere Flugeinheiten können jederzeit angreifen. Ganz schön. Scheiß Sniper da oben drauf, Alter. Jedes Mal. Töten jedes Mal. Bestätige Ja, wie bist du dort gelandet? Alter, Alter, wie. Die Leute schauen in die Luft, alle. Ich habe noch nie in die Luft geschaut. Weiter geht's! Ah, fuck, Sniper hat mich. Scheiße! Ich hab was abgekriegt! Ja, aber von wo schießen die da Sniper? Ah, dort. 150 Meter rechts. Ja, sehen. Ich habe leider noch ein RPG. Schaden für dich, Kilian. Was? Hat die auch? Das Geschütz hat mich gekillt. Hast du einen Smoke? Ich bin tot. Ich lieg neben dir. Ah, Oh, du wirst gerade vom Panzer überfahren. Oh, Kilian, du bist also im Panzer. Ich bin aufgespickt, Alter. Ich liege jetzt irgendwo anders. Achtung, Einsatzziel Charlie wird angegriffen. Unser Angriff auf Echo läuft. Die Map ist echt zu groß. Irgendwo ist ein. Zwei. Dead. Ja, unser Helikopter hat mal etwas machen. Ja, super. Jungs, Jungs, Jungs. Ich bin gerade von einem Heli geholt worden, ja. Nicht von unserem. Ah, kein Muni mehr. Ja, er hat K, nice. Oh. Was verlieren wir da? Nee. Feindliche Kräfte haben Einsatzziel Charlie genommen. Ich hab mich gesniped. Ist jetzt im Arsch, gell? Rein! Ja, gib wieder Livestream. Nee, Dinel, den Bug tun wir nicht ausprobieren. Aber hast auch schon gesehen, was andere machen. Alter. Die Map ist zu groß! Ist der gerade vorbei sein, oder? Ah ja. Sieg! Ilja, das haben wir super gemacht. Oh ja, endlich wieder. Dino, hol dir auch Dings, das Game. Das ist richtig nice. So. Kann ich die Waffe jetzt noch irgendwie modifizieren? Dass sie nicht komplett Dogshit ist. Jungs, wartet auf mich! Ja, Tine, musst du wirklich eine PS5 Lachs holen, weil PlayStation tut für PS4 Dienst einstellen, habe ich gehört gehabt. Dann brauchst du eine PlayStation 5. PlayStation 5, also ich denke, für Black Friday kannst du easy eine holen. Aber sie genug günstig. Sonst ist sie eigentlich auch nicht so. Friday ist sie. Bist du eigentlich Teamleader? Ah, das bist du. Hier bist du. Ja. Hä, von wo? Digga. Scheiße! Ich hab was ab! Medic, Alter. Er läuft neben mir. Komm schon, Bro. Danke. Markiertes Einsatzziel unter Beschuss. Wir müssen es verteidigen. Ah, fuck, hat man nicht gelenkt. Die dritte rein. Immer gern geschehen. Kilian, was ist der Plan? Eh. Oh, gesniped worden. Ist er bei dir? Ja, er ist da offen. Ah, fuck. Oh, ah, das ist ein Gegner. Hat schon fast Steffi brilliert. Ja. Kommt zu 10. Ja. Ein Schweinli. Ah, Haley. Ich habe einen Gegner einen Fallschirm runtergekommen, aber er hat, glaube den Fallschirm zu früh geöffnet oder keine Ahnung was. Er hat auf den Boden aufgeklatscht, Alter. Ich glaube, irgendwo noch einen oben. Ja, in dem Häusl ist einer. Ist hinter runtergekommen. Flüchtet! Komm, zurück! Er ist aufgeklatscht unten. Oh nein. Mit A. Feindliche Truppen haben Territorium erobert. Delta ist nicht mehr wichtig. Greift alle verbliebenen Ziele an. Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Haltet sie. Inga, wo bist du? Auf E gelandet. Ich habe Ich habe da vorne einen gesehen. Wo ist der an? Einsatzziel Foxtrot an. Alter, wieso geht der auf? Kleiner Bastard, wirklich. Ah, da. Ich gerade selber umgebracht fast. Granate oder was? Echo wurde freigekämpft. Sie kommen. Von wo? Ah, hat sich aufgesippt. Einer hat sich aufgesippt. Gegenseite hat Einsatzziel Bravo übernommen. Wir haben deutsches Territorium erobert. Ah, oben im Ecke. Ich bin runtergefallen. War safe, glaube ich. Okay. Oh. Achtung, Delta wird angegriffen. Panzer vor unserer Haustüre. Feindkräfte halten jetzt mehr Einsatzziele. Ende. Einsatzziel Echo wird angegriffen. Unsere Truppen haben kampfbereite schwere Panzer. Irgendwie von eh beschossen. Irgendwie. Da ist ein Panzer, da können wir nichts machen. Hier eine schwer verwundet. Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Gehen wir an. Stärkt unsere Okay. Stellungen. Oh. Feindliche Kräfte greifen Ziel Echo an. Unser Angriff auf Bravo läuft. Oh ne, B sind zwei Panzer. Ich komm. Hat mehr Einsatzziele übernommen. Geradeaus, zwei Panzer. Gegen. Da habe ich erst nicht gesehen. Panzer ist weg. Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Verstärkt unsere Stellungen. Was? Nein! So schön angeflogen. Nein. Nein. Kein Muni mehr gehabt. Feindlicher Angriff auf Foxtrot eingeleitet. Haben wir. Ja. Ja. Ich würde sagen, wir gehen noch eh. Einsatzziel markiert. Wir brauchen eure Unterstützung im Angriff. Sie greifen Einsatzziel Foxtrot an. Feindlicher Angriff auf Echo bestätigt. Einsatzziel Foxtrot ist wieder neutral. Kampfhubschrauber verfügbar. Alter, da steht einfach ein. Im Seilzug. Zeit auf den Seilzug. Hey. Ah, von hinten in mein Arschlöchlein. Oh. Fuck, ich hab gedacht, die Schritte sind unter mir und kommt jetzt rauf, aber nein. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Foxtrot an. Zack, gemassert, ciao. Alter, die sind alle auf blau und keiner geht auf Flagge. Wir halten die Sicherung nicht mehr. Nein! Ich habe mich geopfert. Das Team. Oh shit. Sniper. Ah nein, fuck. Ah, ja. Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Der merkt, dass er rechts Panzer hat. Ich weiß es nicht. Nicht, hä? Ah, ich heile ein bisschen gehe nicht mehr. Gepanzerte Fahrzeuge einsatzbereit. Der merkt es nicht. Ah, jetzt hat es gemerkt. Ja, jetzt ist spät. Oh. Kurz davor, die Kontrolle über das Einsatzgebiet zu übernehmen. Haltet weiterhin die Mehrheit der Ziele. Du befindest dich außerhalb unseres Operationsraums. Umkehren. Foxtrot gesichert. Nein! Das markierte Ziel. Bleib bei Holdi. Ah, fuck. Oh, Yellow Flag. Oh, shit. Oh, was hat er? Der Formel 1 noch nebenbei. Immer noch die Formel 1. Irgendeinem Auto da unten. Es war Drunter, jetzt Hülkenberg. fliegt er weg. Also, oh, ja, das gibt das ist gefährlich. Jetzt haben wir sowieso rot. Safety Car. Mindestens Safety Car. Ja. Stell dir vor, der Flügel fällt da einem. Gut, wir haben Halo, Gott sei Dank. Aber was für ein Start. Wir haben es noch gesagt. Krass. Juppie, Waffe hochgelevelt. Nur Schmutz. Lando draussen für Formel 1. So, okay, ja. Jetzt gehen wir da als Versorger rein und versorgen Leute. Zum Einsatzziel vor. Wir müssen diese Positionen abschließend sichern. Kommen. Heli, Hm? bist Oh, du bist Squad-Leader. Wo gehen wir hin? Ah, anal. Ist markiert? Nein. Nein, Doch. jetzt. Hat's gelangt? Ja. Ja. Führerschein noch. Wir müssen das Ziel dort mit Ja, gerade noch in den See reingekommen. Wie auf D. Das langt mir, glaube ich, nicht. Ich hab gesniped. Oh doch, haben wir noch gelangt. D haben wir. Nein, Gegner sind da. Jetzt ist wieder clean. E. Ab zu Esther. Hinter uns! Medic! Boah, ich bin One-Shot. Der andere, der Jeremy holt mich. Danke, Jeremy. Oh, da kommen aber ganz viele Leute. Ich bin gesniped worden. Ich hol's da mit der RPG rein, Alter. Verliere C. Ah, wo bin ich jetzt gespawnt? Bei A. Digga! Was ist denn mit der. Oh, die kommen zu A. Ja. Gegenseite hat mehr Einsatzziele unter Kontrolle. Ja, fahr doch Warte. nicht weg. Alter, ich bin das B am Verteidigen gesehen, Alter. Leck dich mir. Es hat nicht gelangt. Feindliche Truppen halten mehr Ziele. Sie sind kurz davor, Territorium zu erobern. Jeremy! Weißt du denn, du Jeremy, Alter? Der Jerry. Der ist doch sicher Jeremy. Ja, das ist der bei uns im Squad. Da riefst du die ganze Zeit, Alter. Hol ihn auch mal rauf. Ich wusste, du. Ihre Maschine. Alter, du hast so Fake-Männli, Alter. Du schießt die ganze Zeit auf die Fake-Männli. Nein, auf die komischen Dinger, die sie da aufstellen, amix. Ja, aber die Sniper-Männli. Ja, keine Ahnung. Ja, sieht schlecht aus, Jungs. Ja. Nicht unbedingt den holen. Wie wär's mit A holen? Das bin ich zu weit weg. Ich denke, die haben das im Griff, dort, oder? Wirklich. Alter, ich bin so scheiße. Alter, da liegt ein. Hm. Da habe ich gekillt. Nice. Wir haben A. Unsere Kräfte kontrollieren mehr Einsatzziele als die Gegenseite. Oh, da kommt ein. Attila, schlafst! Die haben ihn ja! Nachdem ich gestorben bin, Alter. Gehen wir zu Achtung, dir Granat. über. Oh, da kommen sie. Ah, die haben wieder das Messer vorne gehabt. Alter. Können sie mir jetzt einfach sterben da? Jo, du bist halt richtig im Schuss. Gute Arbeit, Soldat. Weitermachen. Machen wir weiter. Im Schusshagel gesehen. Über! B. Wenn auf B, Alter. B. Wo gehen wir? Jo. Was jetzt, Kilian? D! D. Ich gehe jetzt wieder aufs Dach bei D. Wo bist du? Die liegen da alle am Boden bei D. Ich bin auf dem Dach. Ja, ich komm zu dir. Ah, ich sehe ihn, aber ich komme nicht an, wegen dem Winkel. Das ist ein Compact. Wieso schießt du? Feindlicher Angriff auf Alpha bestätigt. Kilian, schieß mal nicht, dann kann ich bei dir reinkommen. Leg mal an, danke. Kommen wir das ganze Squad da rein. Oh nein, ich bin auch gefallen. Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Haltet sie. Gegenseite hat mehr Einsatzziele genommen. Wir brauchen Angriffsunterstützung am markierten Ziel. Alter, wieso? Wieso schaffen wir nicht das A und das B zu halten, Alter? Muss mir irgendeiner erklären. Kampfhubschrauber einsatzbereit. Also das auf dem B sind einfach 50.000 Leute. Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Sichern unsere Verteidigungsstellungen. Einsatzziel Alpha freigekämpft. Leute. Aua. Territorium zu erobern. Das markierte Einsatzziel ist in Gefahr. Wir müssen unsere Position verteidigen. Hä? Lass doch den Kilian nicht los! Das ist kein Davy, Alter. Nein, ich bin Sniper. Einsatzziel Charlie ist verloren. Sniper. Splittergranate! Sprengladung bereit! Ah. Stapelgablo. Stapelgablo ist immer noch da oben, Alter. Dem fällt's. Ich hab's verwünscht. Komm, wir gehen zu E oder so. Ich fliege mal über. Alter, wieso? Alter. Ich bin bei E gelandet. Ich komme, ich komme, ich komme. Sprengsatz ist scharf. Bereit. Die Gegenseite hat sich mehr Einsatzziele gesichert. Wir müssen uns sammeln und den Angriff kontern. Bei mir wird es nicht angezeigt. Ah, jetzt. Hat einer mit Trophy gekillt. Der Hund. Aha, C4! Ist nicht mein Kill gewesen. Alter. Ach, nochmal einer von links. Schlau. Der Low ist ja nicht gesehen. Er hat immer noch 39 Leben und ich habe ihn auch gehittet. Jo, Hälfte, oder? Ja, das ist schlau. Zwei Schüssel, oder? Ja, komm halt nochmal zum Gabelstapel und komm runter. Ah nein, bin ich beim Falschen. Okay, holen wir uns das Ziel. Stellung halten. Unser Angriff auf Echo läuft. Kampfhubschrauber einsatzbereit. Hol Echo. Nein! Alter, wie kann ich die Zweitbeste sein? Neben dem Stapler? Mit dem Bullshit, den ich gerade durchspiele. Der Stapler hockt einfach, seit er bei mir gespawnt ist, auf dem Dach, Alter. Da kommt der Panzer. Doch da mal ein bisschen Muni geben. Alter, wir haben alles verloren. Sogar negativ, Alter. 5 Kills, Alter. Was hast du gemacht? Ich bin mit dem Scharfschützen-Dings unterwegs gewesen. Okay. Und hab gespottet für die Mission. Immerhin sind wir Topsquad. Ja. Ja, endlich mal eine gute Map. Endlich mal eine gute Map. Was ist es? Ägypten. markieren. Ist Gruppenchef? Ah nein, der eher Armer. Wir haben uns Einsatzziel Alpha gesichert. Wir brauchen Unterstützung im Angriff auf das markierte Ziel. Dicke, sind das viele Gegner gerade da! Ziel markiert. Unterstützt den Angriff. 90 kommt mit der Drohne. Alter, mit der Schrotze, Mann. Ich hab keine Chance. Wir halten aktuell mehr Ziele. Unsere Truppen sind kurz davor, Territorium zu erobern. Medic! Niedermedic! Ja. Das ist halt auf die ganz andere Seite. Da unten ist- gegangen. Wir rücken zu Einsatzziel Echo vor. Unsere Einsatzkräfte haben Territorium erobert. Ziel Alpha ist nicht länger aktiv. Markiertes Ziel ist in Gefahr. Verteidigt die Position. Da in der Straße kommen sie, Alter. Digga. Komm, ich komm, ich komm, ich komm. Was ist denn da beim Haus? Zwei jetzt. Ah, fuck. Ja. Fast gehabt. Achtung, feindlicher Angriff auf Delta läuft. Unsere Truppen haben kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. Unsere Truppen halten den Großteil der Ziele und stehen kurz davor, Panzer. Nein, einer ist bei uns. Ich habe einen Panzer. Bist du immer noch BF? Feindliche Kräfte haben Delta übernommen. Oh nein, Mine, ich sehe sie doch. Digga, der Sniper ist einfach dort am Boden gelegen, keiner hat ihn gesehen. Machst du da? Ohne rumgeflogen. Um schnell zu gehen, gehen. Das ist schon hinter uns. Jetzt bin ich halt schon fast bei dir. Alio. Brauch ein Dani! Alter, wie kann das sein, dass ich Erster bin? Verteidigung am markierten Ziel. Das ist 22 Assists. Ja. Drohne. Sicher nicht. Ja. Gibt es Assists? Ja, anscheinend, wenn ich sie markiere, gibt's Assists. Alter. Gibt ja brutal Punkte. Anscheinend. Delta steht unter feindlichem Beschuss. Wir haben die Mehrzahl der Einsatzziele unter unserer Kontrolle. Alter, wieso treffe ich den nicht mehr? Holt euch diese Munition! Tiger! Ganz viele kommen zu B. Ja, die Drohne ist brutal. Jetzt pushen C. Wir greifen Einsatzziel Delta an. Digga, was haben da für eine Waffe? Wir brauchen Unterstützung an dem markierten Einsatzziel. Haltet dir den Rücken frei! Ich werde beschossen! Mit zwei Fans auf dem D. Ja. Ich verliere es trotzdem. Ich check's auch nicht. machst du da oben? Ohne. Digga, meine Mine hat mich gerettet. Alter. Hau rein, Sally! Steht unter feindlichem Beschuss. Können wir so viele Leute da haben und das Ding verlieren? Ich weiß es nicht. Ja, leid, aber. Feindliche Kräfte bekämpfen Einsatzziel Foxtrot. Einsatzziel Foxtrot verloren. Achtung! Den sind wir wieder am Verlieren. Ja. Die Kamera kaputt geschossen. Fuck. Wir brauchen Unterstützung an dem markierten Einsatzziel. Unsere Truppen stehen kurz vor der Kontrolle über das Schlachtfeld. Haltet weiterhin die Mehrheit der Ziele. Alter, können wir noch gewinnen. Wenn sie das alles behalten. Oh, das ist schon Pre-Fire, oder? Anderer Panzer. Was? Nicht dein Ernst. Kampfbereite schwere Panzer. Da wär knapp. Das wär knapp, Kilian. Okay. Hab ich gerade ein paar Kills gemacht. Ja, gemacht, Kilian. 44 Sichtungen. 46 Assists hast du alle. Der letzte. du überhaupt darfst so hoch in dem Scoreboard stehen, oder? Ja, hallo. Das finde ich völlig korrekt. Der Runde muss wieder. Ah! Der Runde muss wieder Lösch schauen. Wir haben ein feindliches Fahrzeug westlich von euch gesichtet. Angriff auf das markierte Ziel. Feindfahrzeug erledigt. Wir haben Delta gesichert. Alter, wie viel Leben hat der gehabt? Kannst du Magazin auf den ballern, Alter? Ja, die muss ich umflanken. Hinter uns! Achtung, Delta wird angegriffen. Charlie wurde freigegeben. Achtung, die Gegenseite hat mehr Einsatzziele unter Kontrolle. Feindliche Kräfte greifen Charlie an. Wir brauchen Angriffsunterstützung am markierten Ziel. Ups. Medic! Nein! Alter, zwei Kills, der dritte gemastert. So geht das, Chat. Ah. Alter, wir haben alles verloren. Erobert das Ziel. Feindliche Truppen halten mehr Ziele. Wir sind kurz davor, Territorium zu erobern. Easy, easy. Scheiße! Ich hab was abgekriegt! Medics! Komm schon, komm schon, komm schon, komm schon. Komm schon, noch 9 Meter, nein, sind es wieder 12. Ja, komm. Territorium erobert. Alpha ist kein Ziel mehr. Amen. Von feindlichen Einheiten erobert. Oh, sie sind auf B, hä? Digga, das sind gerade zwei gekommen. Weißt du, unsere Rennen zu D ist das Einzige, was wir haben. Was ist das? Oh, es sind gerade 5 Stück gekommen. HQ und NF. Ja, gut. Was war das? Gegner kommt. Achtung! Die Gegenseite hält den Großteil der Ziele und steht kurz davor, Boden zu gewinnen. D. Achtung! Die Gegenseite kontrolliert jetzt mehr Einsatzziele. Oh nein. Spannend. Wir haben kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. Unterstützt Angriff am markiertem Einsatzziel. Links raus. Charlie an. Feindliche Einheiten haben Boden gewonnen. Delta ist kein gültiges Ziel mehr. Unsere Kräfte greifen Einsatzziel Charlie an. Shit! Da unten Ecke gerade Oh drei. fuck. Ich bin immer noch in der Meckle. Das ist gut. Gegenseite kontrolliert jetzt mehr Einsatzziele. Huch! Wir rücken zu Einsatzziel Charlie vor. Köpfe einziehen! Verteidigungsstellung an markiertem Einsatzziel benötigt. Granate kommt! Nein! Ich brauche verdammte medizinische Unterstützung! Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Haltet sie! Einsatzziel Delta nicht mehr. Feindkräfte halten jetzt mehr Einsatzziele. Ah, mit der Schrot! Scheiße! Ich hab was abgekriegt! Ziel Foxtrot freigekämpft. Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Verstärkt unsere Stellungen. Was ist da passiert? Was, wo? Alter. Jetzt klopft da. Alter, oh, das meine ich. Oh, da ballert einer Der mit klopft da Dings rein, wie wild. Oh, das hat nicht mehr gelangt. Wir halten die Mehrheit der Ziele. Weiter so, dann gewinnen wir Boden. Feindlicher Angriff auf Foxtrot eingeleitet. Wir greifen Einsatzziel Delta an. Oh, da kommt noch. Wir haben die Kontrolle über Einsatzziel Charlie verloren. Nehmt mit, was ihr könnt! Wir haben Boden gewonnen. Charlie ist nicht mehr wichtig. Nehmt alle verbliebenen Ziele ins Visier. Ich wusste, du sicherst mich. Unterstützt Wusste, dass ich. Oh, Panzer. Oh, da ist ein. Ah, fuck, von hinten einer mit der Schrot. Luft auf. Ah, fuck. B. Okay. Wow, hinter dir! Drei Stück. Alter, und jetzt bin ich mit einer RPG gekillt worden. Die setzen alles in die. Warte. Ich bin Panzer. Bin im Badzimmer. Oh, kritischer Schaden. Fuck off, Alter. Alter, Medic. So rennen sie alle an mir vorbei. Keine Chance. Ah, die rennen gerade über uns drüber. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Kann man gut einmal F wiederholen. Alter, mit dem Poker tot. Ja, ah nein. Warte, vergiss. Warte, vergiss nicht. Der läuft natürlich wieder weg. Wir haben Einsatzziel Charlie übernommen. Du befindest dich außerhalb des Kampfgebiets. Sofort umkehren. Komm mal auf E. Verteidigt das Einsatzziel dort. Halt die Wand. Attackiert das markierte Einsatzziel. Da rissen wir noch um, Alter. Unsere Truppen halten den Großteil der Ziele und stehen kurz davor, Boden zu gewinnen. Mine reingelaufen. Ist gut, ist gut. Ist gut, ist gut, ist gut, ist gut. Charlie haben wir auch. Nice. Der ist uns. Noch die zwei Verteidiger, die wir haben. Fuck! Nein. Haha, Anti-Twitch. Denkst du, was hat er gemacht? Keine Ahnung. Nachdem du Fuck geschaut hast, hat er das geschrieben. Ich weiß es nicht, Kilian. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Ich bin verletzt worden. Wir greifen Ziel Echo an. Kann ich schreiben? Ah, ich werde immer wieder belebt! Menü und dann rechts. Rechts siehst du es. Dann ist die mittlere Taste, die Menü-Taste, da die große. Unser Angriff auf Echo läuft. Alter. Feindliche Kräfte greifen an. Wir übernehmen in Kürze die volle Runde. Einsatzbereit! Achtung! Einsatzziel Charlie wird angegriffen. Top Squad. GG! Oh, ich muss es wegen der Wäsche schauen. Gang eh schnell ins Menü. Mach schnell Pause. Ja. So, Chat. Weg. Da muss schon Headset auf. Ja. Herausforderung. Ich muss echt noch Team Deathmatch machen. Ja. Durchbruch oder rasch? Vorher schon. King of the Hill. Bisschen Rush machen. Schafft. Jets. 75 Hämmer von 300. Eine erst. Über 50 Meter. Digga. Digga. What the fuck? What's happening? So, mal schon gucken. YouTube glaub auch neue Dinge. So mal schnell. Glaube ich mit dem Killing. Nee. Jetzt Oi. Ne? Zurück, Spiele. Nein, nein, nein. Nein. Community. Die Suche. Das. Danke. Zeigt mir immer an, dass der Göppel voll ist. Wir schnell hier in eine Botlobby rein. Ich will rein! Lass mich rein. Das ist doch lächerlich. Ich kann ja eins hosten. Das geht auch nicht. Hä? Das ist doch so ein Quatsch. Jetzt geht's gar nicht mehr. Dann essen wir doch schnell uns zur Nacht. Ne? Schön Olivenbrötchen. Gutes Fleisch. Gut, dann danke dir. Ja, das da macht es gerade nicht mehr. Hä? Server suchen. Und natürlich gibt's ein leckeres Wild Monster dazu. Jetzt vielleicht. Wo ist auch der drin? Bro, why it's not working? Oh ja, das geht noch ein paar Stunden. Ich habe nochmal ein Monster drin. Gestern haben wir bis am 3:30 am Morgen gezockt. Ja, man muss ja schon zocken, oder? Wenn man schon online ist, dann muss man schon dabei sein. Oder nicht rein? So, meine Jungs, wo seid ihr? Niemand online. Wir essen schnell fertig, Chat. Und dann geht's weiter. Weil wir müssen die Missionen schaffen. Ich hätte gern die Waffe. Ich hätte wirklich gern die Waffe. Aber da brauchen wir noch 225 Kills. Und 99 Kills über 50 Meter. Und die 50 Meter sind richtig scheiße. Denn mit einem Sturmgewehr ist man halt immer im Nahkampf. Darum ist ein bisschen schwer. Ein wenig erschwert ist diese Mission. Aber we tried. Oh, heftig, ich freue mich heute, bleibe ich online. Starkes Team, macht richtig Spaß zuzuschauen. Ja, Dine, wir sind nur zu zweit gesehen. Normalerweise sind wir eben eigentlich immer zu viert. Dann ist es noch besser. Dann macht es eindeutig noch mehr Spaß. Aber ich weiß auch nicht, wo die sind. Was sie gerade Besseres zu tun haben. Ihnen zockt jetzt noch Black Ops. Ja. MW2, nice. Man 676.000 Leute getötet und 401 Menschen wiederbelebt. noch verbessern, schöner machen. Nicht viel, ja. Symbol. Ja. Könnte auch hier immer noch. Oha. So. Es ladet wieder nicht. Es ist doch zum verrückt werden. Aber ja, dann gehen wir in normales Spiel rein. Wir könnten auch schnell. Wie das? Jetzt muss ich da machen. Okay, das kann ich auch bald. Nice, und nachher bei dem. Okay, und beim Medic. Und das jetzt freigeschaltet. Okay. Ja. Und noch eine. Was ist das? Titel Kampfengel. Oh ja. Das haben wir es auch erledigt. Jetzt muss ich 50 Kopfschüsse machen. Eieiei. Aber eben da Squad Deathmatch. Vorherrschaft. Rush. Wir müssen mit der Schrotflinte ein bisschen spielen. Da könnte man noch ein paar XP-Booster holen. Und Vorherrschaft für die Spiele. Gehen wir mal da rein. Das ist jetzt halt ein bisschen mehr COD-like. Neutralisierungsbefehl erteilt. Zerstört alle Ziele. Digga. Unsere Führung ist gesichert. Wach bleiben! Feindliche Kräfte sind in Führung gegangen. Scharfschütze! Unten bleiben! Ah, das kann man nur noch dann zuschauen. Was ist das? Wir haben die Führung übernommen. Dann machen wir weiter. Digga, check das out. Okay, ich hab dich! Digga, die sind dann irgendwo oben. Scheint dieses Gefecht für sich zu entscheiden. Formiert euch neu. Bro, hol mich doch rauf! Weiter geht's! Alter, verschossen. Das ist ganz schlimm gewesen. Digga. Die Gegenseite hat immer noch die Kontrolle. Wow, was ist das jetzt? Wow. Was ist denn Scheiße? Hallo, Huse. Die spawnen. Irgendwie Schrotkonto. Von hinten. Er spawnt hinter mir, Chat. Wir müssen die Kontrolle erlangen. Wir sind in Führung gegangen. Ups. Die Gegenseite hat die Führung übernommen. Unsere Führung ist gesichert. Unsere Strategie scheitert. Findet einen Weg, das Blatt zu wenden. Noch 5 feindliche Einheiten. Eliminiert sie. Schlechteste gewesen, Chat. Ach, macht mir keinen Spaß. Ja, aber Das macht mir nicht so Spaß wie das Normale. Versuchen wir noch einmal der Schwachsinn da. Da ist Team Deathmatch gesehen. Ja, also ist klar, müssen mit anderen zusammenspielen, dann macht es mehr Spaß. Also da kann man sich auch absprechen. Man kommt einfach nicht da rein. Egal in welches, man kommt nicht rein. Ja, die Deathmatch schon Hammer. Aber lieber mache ich etwas mit Panzer. Einmal reinkommen. Seitdem funktioniert es nicht. Was ist denn das bitte schön für einen Quatsch? Nein, was? Mit mal Team Deathmatch. Spielen mal da Modus, Nahkampfabriegelung. Haben wir auch noch nie gespielt. Da die anderen Jungs wieder. Oh, wir sind da schon im Spiel, wo läuft. Gegen Spezi, hol mich! Ich brauche verdammte medizinische Unterstützung! Spezi! Wach bleiben! Jungs, wenn man nur ein Punkt kommt, die Hose. Ja, super. Beste Wiederbelebung gesehen. Ja, der kommt von hinten. Die Gegenseite hat die Nase vorn. Schlag zurück. Wir haben Einsatzziel Charlie genommen. Ich gehe auf den Scharfschütze von oben. Sunny! What the fuck? Bravo wurde gesichert. Aber der Spielmodus macht auch nicht so Bock. Muss ich sagen. Bereich sicher! Erobert das Ziel! Es kommt wieder einer von hinten. Scheiße! Ich hab was abgekriegt! Ja, wenn man nicht so viel in die Fresse reingeschossen wird. Die Gegenseite steht kurz vor dem Sieg. Ich brauche alle Kräfte an der Front. Also das macht jetzt auch nicht gerade so mega Spaß, muss ich sagen, Chat. Ich muss 10 Spiele machen. Da habe ich keinen Bock, das 10-mal zu machen, Chat. Komm bitte, funktioniert. Es will einfach nicht funktionieren. Ja. Dann gehen wir mit der Eskalation. Oder einen Durchbruch machen. Nur ein Booster. Nochmal Durchbruch. Mehrere sich nähernde Angriffe bestätigt. Schützt alle Sektoren. Feindliche Kräfte greifen Alpha an. Verteidigungsstellung bei markiertem Ziel benötigt. Achtung! Alpha wird angegriffen. Falls jemand Bedarf hat! Hä? Oh, Panzer. Tanky Tank, it's incoming. Da muss ich falsch werfen, Chat. Ja, jetzt muss ich haben, ne? Hurra! Komm zu staunen. Attackiert das markierte Einsatzziel. Sprengsatz im Bedarf! Bereithalten! Dün, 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 dün. Komm raus! Ich bin schon Level 40, schon dreimal geworden. Alter, können wir doch gut. Digga, da spielt für Glück. Feindliche Panzer greifen Einsatzziel Bravo an. Ah, es hat er mich gesehen. Jetzt hat er mich verwünscht. Feindliche Verluste werden gemeldet. Wir benötigen Unterstützung in der Verteidigung am markierten Ziel. Unser Angriff auf Alpha läuft. Nein! Digga, ich brauche einfach meine Jungs, Alter. Sonst macht's einfach. Also Battlefield ist wirklich krass. Wenn man es allein spielt, macht es halb so viel Spaß. Wenn überhaupt halb so viel. Digga, wieso ist da keine gestorben? Also ohne Friends macht das wirklich sehr wenig Spaß. Ah, in der Liga. Ja, wir könnten auch mal einfach snipen. Schon. Scharfschütze. Digga, das ist auf der Gegner. Hä, wieso schießt auf den Kollegen? Medic, hallo? Achtung, Alpha wird angegriffen. Wir müssen das markierte Ziel verteidigen. Ja. Scharfschütze halt, mit drinnen macht dann nicht so viel Spaß. Ja. Kommen wir da irgendwo rauf? Ein Gebäude. Ist hier irgendwo ein Lift? Achtung, Alpha wird angegriffen. Machen wir weiter. Schnell da. Oder was? Wir kontrollieren Alpha nicht mehr. Oh shit, von hab ich Alpha gesichert. Wir müssen das markierte Ziel verteidigen. Die Gegenseite ist geschwächt. Angriff fortsetzen. Sprengladung ist scharf! Wir haben einen feindlichen Scharfschützen südlich von euch gesichtet. Kuckuck. Du befindest dich außerhalb des Einsatzgebiets. Ah. Schade. Schöne Mine angesetzt. Was, da kann man auch nicht rauf. Oh. Da kommt man ja nie mehr rauf. Kommt man auch nicht rauf. Was ist das für eine Scheiße? Kontakt! Feindliche Infanterie! Der Modus ist auch nicht gerade so das Wahre. Markiertes Ziel ist in Gefahr. Verteidigt die Position. Feindlicher Angriff auf Alpha bestätigt. Feindlicher Angriff auf Alpha bestätigt. Feindlicher Angriff auf Bravo läuft. Nö, Motherfucker. Wir haben Einsatzziel Bravo verloren. Wir brauchen Unterstützung an dem markierten Einsatzziel. Oh, er hat mich gerade den Panzer gesehen. Wir kontrollieren jetzt Bravo. Können wir der Drohne fliegen? Die Gegenseite hat mehr als die Hälfte ihrer Truppen verloren. Jetzt hat wirklich nichts, wo man geil snipen kann, Chat. Beschuss! Feindliche Infanterie! Nein! Nein! Wir müssen die Mission retten. Die Gegenseite steht kurz vor dem Sieg. Wir haben Einsatzziel Bravo verloren. Wir haben mit unserem Angriff auf Alpha begonnen. Ja, wir sind sogar noch positiv gegangen, Chat. Alter, mit Level 4, das sind wir da schon 15 Mal gewesen, oder nicht? Ja, das hat rausgehen. Jetzt können wir nicht das Sniper spielen. Das macht gerade weniger Schade. Was für ein Quatsch. Fahren wir zuerst mal mit ohne ein bisschen. Wir müssen das markierte Ziel verteidigen. Sprengladung ist scharf! Digga, er schafft hinter uns. Machen wir weiter. Ich bin bei dir! Feindlicher Angriff bestätigt. Verteidigt den Sektor. Diese Munition! Shadow! So, nicht einer. Payday! Fuck. Sie haben unsere Stellung überrannt. Shadow, schau. Vollen Beschuss. Ah, Shadow hat's touched. Achtung, feindlicher Scharfschütze bestätigt. Peilung Nord. Heilige. Was übrig! Digga. Ja, Leute, sind gerade für viel gebraucht. Am markierten Ziel. Wir haben einen feindlichen Scharfschützen nördlich von euch gesichtet. Feindlicher Angriff auf Ich hab Pistöleli. Wir werden fast gehauen. Feindliche Kräfte greifen Alpha an. Wirklich. Wieso ist der hinten bei uns drinnen? Erik. Assassin's Creed. Ja. Kuckuck, Sally, was sind Wir greifen Einsatzziel Bravo an. Oh, fuck. Was? Einsatzziel Alpha ist neutral. Ich beobachte ein feindliches Fahrzeug östlich von eurem Standort. Wir haben mehr als die Hälfte ihrer Kräfte ausgeschaltet. Gute Arbeit. Ege. Sie benötigen Unterstützung in der Verteidigung am markierten Wie? Ziel. Ist irgendwie nicht so viel Action. Gut, oder? Beobachte einen feindlichen Panzer im Missionsgebiet. Ah. Wir haben die feindliche Linie verloren. Ich hab was abgekriegt! Oh, ich glaube wieder mal. Komplett vorbei. Wir müssen das markierte Ziel verteidigen. Eigene Kräfte haben die Kontrolle über Einsatzziel Alpha verloren. Ah! Hat nicht dürfen schiessen. Ich habe einen feindlichen Scharfschützen in unserem Missionsgebiet gesichtet. Ich komme genau dort auf die Welt, wo alle kommen. Ich brenne. Und nie noch. Wir kontrollieren jetzt Bravo. Markiertes Ziel ist in Gefahr. Verteidigt die Position. Ah. Er hat mich gesehen. Kräfte greifen Alpha an. Komm schon! Ich beobachte einen feindlichen Panzer im Missionsgebiet. Ja, easy. Easy peasy. Halt nicht. Beste von der Besten mit dem Scharfschützengewehr. Hey. Dann weiß mal, was das ist mit dem Scharfschützen. Oh, das geht schon. Okay, Kairo. Aber jetzt muss ich schnell aufs WC. Feindliche Einheiten nähern sich unserem Sektor. Schützt eure Einsatzziele und wehrt sie ab. Vorwärts! Ah, sind wir schon wieder Verteidigung. Ich würde mal gerne angreifen. Was geht. Zuerst mal das Dröhnchen fliegen, hä? Wir müssen das markierte Einsatzziel verteidigen. Südlich von eurer aktuellen Position befindet sich ein feindlicher Scharfschütze. Das markierte Einsatzziel ist in Gefahr. Wir müssen unsere Position verteidigen. Also, die haben ja gar keinen Bock. Wir haben die Kontrolle über Bravo verloren. Verteidigen. So, Spiel wo richtig Chat. Fertig mit Scharfschützerli. Hat Spaß gemacht, aber müde und wieder. Weiter geht's! Die Gegenseite ist angeschlagen. Weiter, weiter. Adglitch des Jahrtausends Chat. Fuck, von hinten. Ah, hätte müssen passieren, Chat. Das hätte müssen passieren. Ich sehe einen feindlichen Scharfschützen südlich von eurem Standort. Bravo wurde gesichert. Einsatzziel wurde zurückerobert. Digga, was steht schon auf unserer Haustüre? Achtung, feindliche Kräfte greifen Bravo an. Nein, ich muss nachladen! Fuck off, Mann! Oh! Hier ist frische Munition! Attackiert das markierte Einsatzziel. Wir haben die Hälfte ihrer Truppen ausgeschaltet. Wie hätte er das gewusst? Ausgeschaltet. Gute Arbeit. Hat Alpha genommen. Die Waffe gesehen. Achtung, feindliche Kräfte greifen Bravo an. Wir rücken zu Einsatzziel Alpha vor. Wir sehen einen feindlichen Panzer in eurem Gebiet. Wir haben Einsatzziel Bravo verloren. Unsere Kräfte haben Alpha freigekämpft. Die Gegenseite hat kaum noch Kräfte. Sie können die Stellung nicht halten. Einsatzziel Alpha ist unter unserer Kontrolle. Unterstützt Angriff an markiertem Einsatzziel. Wir haben Einsatzziel Bravo freigekämpft. Wir halten jetzt Einsatzziel Bravo. Die Runde ist ja wieder nichts, Alter. Back to the lobby. Hier wird die Hotline, Chat. Versuchen wir nochmal mit dem. Ja, nichts. Also, was gibt's da so für Bomb Squad? Was ist das? Okay. Vertigo. Was ist das? noch. Was ist das? Soll ich auf den Helikopter fliegen? Ah, so könnte man dann etwas bauen, Chat. Ich weiß nicht, ob das schwer ist. Alkoholdurchbruch, was gibt's sonst noch? Niemand aktiv. Wow. Ich weiß, ich spiele schon das normale Battlefield. Und das hat 860 Likes. Aber. Mal schauen, was das ist, Chat. Ich check's hardcore nicht, aber. Okay, wenn der Bildschirm selber nicht verfügbar. GG, Alter. Okay, irgendwie geht das nicht so, wie es sollte. Das ist ein größeres Magazin. Was ist da der Unterschied? Kann ich jetzt die Sache schon? Mal gucken. Gang. Das ist nur mobil, aber das da ist präziser. Das wird nice. Ich will eigentlich die Waffe, Alter. Die gibt 33 Schaden, Alter. Aber hat sie noch nicht freigeschaltet. Oh, die Cord macht nur 20 Schaden. Kein Wunder, ist sie so Kacke. Shit. Alter, 20 Schaden ist ja nichts. Alter Schwede. Ja, Wunder machen wir keinen Schaden, Chat. Alter, das kommt die ganze Zeit. Aktiv 4000 oder? Spielserver sind ausgelastet. Digga. Dann lass mich trotzdem rein. Kann nicht so schwer sein. Lass mich rein! Geht einfach nicht, Chat. So dumm, Alter. Ja, die privaten Server, die man macht, laufen leider nicht. Das ist schade. Es ist wirklich schade, dass es nicht läuft. Ich muss jetzt halt die scheiß Waffe da noch spielen. Das ist wirklich scheiße. Die nächste Waffe freischalten, aber das ist halt wirklich so easy. Die Waffe macht nur 20 Damage. Wir haben kampfbereite schwere Panzer. Unsere Truppen haben Territorium erobert. Bravo ist nicht länger ein Ziel. Und so halt Sachen freischalten ist ein bisschen schwer. Wo ist der? Digga. Boah, wie will ich schon? Kick! Wir rücken zu Einsatzziel Echo vor. Wir haben kampfbereite schwere Panzer. Wir haben alle Positionen abgeriegelt. Wir haben kampfbereite schwere Panzer. Wir haben kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. Wir haben mit dem Angriff auf Charlie begonnen. Ja, das Spiel ist richtig realistisch. Oh. Digga, wie kann das sein? Aber eben, Kampfhubschrauber einsatzbereit. So, wieso stirbt er? Ist doch nicht ganz Hugo. Einsatzziel Echo wird angegriffen. Let's go! Fahren wir einfach mal durch, oder? Jetzt hier Holz abfällen. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Delta wird angegriffen. Shit. Luftraum ist frei. Unsere Flugeinheiten können jederzeit angreifen. Feindlicher Angriff auf Echo läuft. Verteidigungsstellung an markiertem Einsatzziel benötigt. Ich habe einen feindlichen schweren Panzer in unserem Einsatzgebiet gesichtet. Ah, Chat abgeholt. Charlie an. Welches haben wir einen Chat zerstört? Wenigstens haben wir einen Chat zerstört. Zack, nächster Panzer. Oh, der Panzer ist schon platt worden. Was soll das? Gib mir den Panzer. Das kann ich schon schnell nehmen. Nein, hol ich mir eh nicht. Ah, nächster Panzer. Der super Helikopter. Weißt, es gibt ja Übungsgelände, wo man Sachen fliegen lernen kann. Wieso nehmen die Leute denn das dann gerade da? Achtung, feindliche Kräfte Zack. Helikopter weg. Geht ein Stück Dauer. Der Chat ist auch weg. Ja, das ist nice für den Volltreffer. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Unsere Kräfte greifen Einsatzziel Charlie an. Hier nochmal ein Helikopter. Okay. Alter, wieso dreht das sich? Boom, Panzer weg. Ah, verloren. Aber wenigstens ein bisschen Schaden gemacht. 36 Schuss Magazin. Oh, die Map habe ich nicht so gern. Die ist zu big. Ja, gehen wir als Pionier drin. An alle Squads. Greift jetzt Yippie, Panzer! Gegenseite, damit unsere Truppen an Boden gewinnen können. Gang um das Auge. Let's go, Chat. Schneller als du. Teile abgeschossen. Einsatzziel Bravo wurde gesichert. Oh, das ist. Drei hätten beschützt. Digga! Das ist jetzt schnell gegangen. Ja. Ja, nee, ne? Charlie ist nicht länger ein Ziel. Oh. Alles klar, direkt am Treffer. Digga, dieser Scharfschützen-Chat. Oh. Wir haben kein Kill. Die Was machen die Jungs da? mehr Einsatzziele. Ja, Sniper, Leute. Wir greifen jetzt Einsatzziel Foxtrot an. Ziel markiert. Unterstützt den Angriff. Schwer gepanzerte Fahrzeuge einsatzbereit. Eigene Kräfte haben Foxtrot freigekämpft. Wir halten jetzt die Mehrzahl der Ja, wie kann ich fünf beste Spieler sein, wenn wir bis jetzt noch Bullshit gemacht haben? Wir haben Delta frei. Kaboom, Bitches! Die Gegenseite hält mehr Ziele als wir und wird bald Boden gewinnen. Wir haben uns Foxtrot gesichert. Einsatzziel Echo ist neutral. Eigene Kräfte haben die Mehrzahl der Einsatzziele unter Kontrolle. Unterstützung im Angriff auf das markierte Ziel benötigt. Achtung, feindlicher Angriff auf Delta läuft. Shit. Wir halten aktuell mehr Ziele. Unsere Truppen sind kurz davor. Da hätte er uns verwünscht, Chat. Hätte er uns verwünscht. Houston, Houston, yeah. Go, go, go. Digga, was ist denn da oben? Am Chillen. Digga. Hilfe. Moment. Luftfahrzeug betankt und bereit. Piloten haben Starterlaubnis. Markiertes Ziel ist in Gefahr. Verteidigt die Position. We rolling, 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 rolling. We are rolling with the tank. Rolling, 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 rolling. Überholungsmanöver! Außenrum! Gelungen! Kurve, Kurve, Kurve! Geschafft. Achtung! Feindlicher Angriff auf Delta läuft! Oh, Alter, das Flak hat mich gefickt, Alter. Come on, Chat. Wir haben Einsatzziel Delta verloren. What the fuck? What is this? No. Hi, motherfucker. Oh, wir haben hier ein bisschen Probleme, die Scheiße einzunehmen. Unsere Truppen haben mehr Einsatzziele gesichert. Sichert unseren Vorsprung bei den gehaltenen Zielen. Dann können wir weiter am Boden gewinnen. Guys, I need life. Es hat noch Platz, ich bin allein. Ich bin komplett allein im Krieg. Gut. Ist auch so. Macht nämlich allein keinen Spaß. Ach, Schütze. Ah, komm, sehr, sehr gut. Mach nur die Runde fertig, dann können wir zusammen zocken. Alle, ich mach nur Scheiße und bin zweitbester Spieler in dem Spiel. Wollt ihr mich verarschen? Leute, was macht ihr? Don't drive and have the phone in the hand, my friends, ne? Feindliche Einheit in Sichtweite. Digga. Zum Feind aufgenommen. Eigene Kräfte haben Delta freigekämpft. Markiertes Ziel ist in Gefahr. Verteidigt die Position. Rutscht. Sau. Bro, du fahrst in mich rein. Ziele, Chat und Feuer! Okay, ich muss höher zielen. Oh. Er fährt schon wieder in mich rein, Alter. Digga, ist er. Die Gegenseite kontrolliert jetzt mehr Einsatz. Alter, wieso dreht's mich immer? Es dreht mich immer. Wieso dreht's mich immer? Was ist das für ein Kack-Chat? Bin jetzt da gespawnt. Wieso sind da Gegner da hinten? Wenn wir es die haben. Alter, ich will da. Hallo. Alter, schau, es spinnt komplett. Ja, ist gratis gewesen, Digga. Feindliche Kräfte attackieren Einsatzziel Delta. Wir sehen einen feindlichen Jet in eurem Gebiet. Markiertes Ziel ist in Gefahr. Verteidigt die Position. Hey, wo- Ich repariere die noch. Hallo? Hallo. Hallo. Hola. Wie war der Match gewesen? Hey, super Match gsi. Wer hat gewonnen? Gewonnen haben sie. Gewonnen haben sie, du. FCB. Hey, jo. Leck Gegner. mir. Kein Gegner. Gruppe beitreten. Kein Gegner, sagst du. Ja, nein, also die sind wirklich schlecht gewesen. Im Winter durch. Hat auch gut irgendwie 5, 6, 7 0 können sein. Schlussendlich. Und wieso ist das nicht gewesen? Ja, die Chancenverwertung, gell? Chancenverwertung ist schlecht gewesen. Chancenverwertung, jo, so ist es. Da müssen sie einfach im Training besser trainieren, einfach die Chancen wahrnehmen Voilà. und machen. Voilà, da haben wir. Da haben wir es. Und du da allein im Krieg. Baloney. Ja, Kilian ist gegangen und hat gesagt, ja, ich schaue ein bisschen Twitch. Ich schreibe jetzt, dass Hat du er lauter gesagt? bist. Ich schaue ein bisschen Twitch. Ja. Und bei dir hoffentlich. Nee. Kann mich noch nicht mal. Ja, vielleicht ist er auch gegangen go wichsen. Haha, meinst du, es ist so Codewort oder wie? So, jetzt muss ich da mal ein bisschen aufleveln, Alter. Ich bin noch immer Level 20, ey. Ja, das ist Geht's schon. nicht. Armutszeugnis, du. Was für ein Stoßsoldat machst du einfach wenig Punkte. Oder ich spiele es einfach falsch. Nein, ist, ja, machst auch nur mit Kills Dings. Mit allen anderen Klassen kannst du ja heilen, reparieren. Ja, das hat etwas. Das hat etwas. Gehen wir zu 2. Wer ist der Chef? Mein Chef? Brown Soul. Sag mal nicht, dass ich Chef bin, hä? Nein. Der Matze. Der Matze Deutschland, hey. Wir gehen in der Klammer, dass er von Deutschland ist. Finde ich gut. Oh, da hat's mich schon genommen. Panzer, Auto, was auch immer. Im Kampf, im Kampf. Digga, wieso ist das einer da oben? Ich hab gemeint, unsere Kollege da. Schnürschuh, Alter. Kollege Schnürschuh? Ja, deckt meinen Rücken, aber nein. Ah, der hat's genommen. Auf das zählt doch verdammt. Oh, los ab. Da brennt der Baum. Oh oh. Bei mir brennt der Baum. Au, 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 au. Ah, fuck. Die haben uns gerade den Chair genommen, einer ist von links und einer von rechts gekommen. Ah, du bist hinter mir gewesen. Scheiße. Scheren. Wir greifen jetzt Einsatzziel Foxtrot an. Hinter dir! Vor uns! Neben uns! Alter! Natürlich Oh wieder mein nicht Gott. Twitter. Oh mein Gott. Die haben Bravo eingenommen. Das ist nicht gerade so gut. Kannst du nicht in das B führen? Oh, nein. Oh nein. Schlechte Idee. Das ist gerade links um die Ecke. Sound. Komm da mal weg. Sorry! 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 Wir versuchen, Delta zu erobern. Warum? Machen wir das scheiß Delta mal ein? Auf die. Ja. Einmal. Ich weiß nicht, von wo sie kommen. Und das Bravo holen. Bravo. Sonst fallen sie uns immer in den Rücken. Das ist sehr unangenehm. Nein, das habe ich nicht gern. Also, das habe ich gar nicht gern. Hinter dir. Oh mein Gott. Was Assist? Oh. Ja, du hast den gar nicht getroffen, gell? Was nicht? Du, da brennt der Baum da vorne, Achtung. Oh, da ist ein Auto. Oh, Also mega viel. Sind die da drinnen? Oh, die sind drin. Ja, aber 20 Leute. Super viel, Alter. Ja, eben, die kommen jetzt alle von B ins D rein. Zwiebeln. Oh, unser Kollege ist bei F, aber der ist schon ganz nah. Ich gehe bei Matze rein. Also, Matze. Komm ich nicht rein mit Matze. Ja, Matze ist im Krieg. Matze. Oh. Oh, shit, Alter, links ist schon Bums. Matze, schieß mal führen! Die Mehrzahl der Einsatzziele unter unserer Kontrolle. Verteidigt unsere Stellungen. Oh. I need some life. I need a life. Was ist noch nicht da unten, der unter 4? Alter, ah, einer ist im Haus. Was ist denn oben noch? Oh, hinter mir! Nein! Nein! Hanni! Hanni ja! Adi. Merci. Oh, gerade nochmal Panzer. Achtung, eine Panzer. Oh ja. Mich gerade wieder an. Tank. Jetzt Ich wegbürsten. gehe nochmal auf B, ja, die können alle zu B. Das ist ein bisschen unchillig, wenn der Panzer dort ist. Ja, ich komme mit Anti-Tank-Zeug. Oh, der kommt gerade zu dir. Wenn. Oh ja. Der wird geflickt. Achtung, feindliche Truppen haben mehr Einsatzziele gesichert. Schon weg? Ich sehe nicht, schade, das war auch. Ah, da sind ganz viele am Boden. Emo! Wo bist du? Ich bin da! Komm her, komm her, komm her, komm her, komm her. Oh nein! Ich komme von hinten, Alter. Minute null. Tragisch, tragisch. Tragischer Tod. Probiert. Als Held gestorben. Das ist nicht einfach. Ah, was macht der Matze da oben? Medic! Hallo! Oh mein Gott, so viele Medics! Hallo! Ja, kommt. Nice. Ja, das hat auch. Ja, dann gehen wir halt wieder zu D oder so. Ja, zu D, aber. Oh shit, Alter. Das sind aber auch, ne? Schwierig. Alter. Live. Ah, nicht live. Wie Nummer bist du eigentlich? 3, hä? Oh mein Gott, muss der. Ah, aufpassen. Das ist ganz großes Kino. Oh shit, das kann ich noch. Ah, fuck! Medic! Jawohl! Ja, zieh mich hinter! Komm her, komm her, komm her. Eine ist auf die dem Dach Ecke. da oben. Alter. Mit der Leiter gemacht. Nein, andere Seite. Oh, fuck. Ah, fuck, mich jetzt auch gehabt. RPG können ballern, aber dann. Matze, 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 zieh mich, zieh mich, zieh mich. Geil ist hier. Uiuiui. Was? Okay, das kann ich nicht mehr. Du, die dominieren uns da ein bisschen, hey. Oh, hinter uns, hinter uns, hinter uns, hinter uns, hinter uns. Oh mein Gott. Digga. Matze! Danke, Matze! Foxtrot ist nicht mehr relevant. Greift alle verbliebenen Ziele an. Eigene Kräfte haben Einsatzziel Charlie freigekämpft. Ja, wir verlieren. Bravo. B, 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 B. B. Oh mein Gott, bei mir sind so viel. Warte, da fliegt auf der Palme auf den Luft. Ohne geflogen. Oh nein. Ah, von hinten kommen sie, Remo. Oh nein. Nein, nicht gern. Warte, ich muss mal mit der scheiß Stimme ein paar Kills machen. Vergiss das immer. Ah, fuck. Das hat mich gerade rausgetatscht. Dann. Nein! Ja. Bei mir spinnt's mega mit Dings. Alter. Beim Spawn. Ja. Ja, das ist ja das, was ich gemeint habe. Ja, aber heute extrem, Alter. Das ist schon Es zuckt die ganze Zeit so hier und da. Ah, fuck, der Diener, Remo. Ja, ich komm von hinten. Die campen mich ab. Du musst halt jetzt stehen, wo du bist. Ich warte, ich warte, ich warte, ich warte, ich warte. Sind sie Sie links? rechts im oder? Häuschen. Rechts, oder? Oh, die haben mich gesehen. Oh mein Gott. Ich kann den nicht holen. Kannst du den holen? Die sind vorne noch, wenn sie geschossen geradeaus. Irgendwo ist noch einer. Oh, da! Oh mein Gott. Ist wieder neutral. Also, da kommen wir wieder. Verstärkt unsere Stellungen. Wir haben alle Missionsziele erobert. Sind jetzt alle auf D. Wir haben die Kontrolle über Delta verloren. Wir brauchen Angriffsunterstützung am markierten Ziel. Warte. Oh mein Gott. Medic. Danke. Panzergott. Fuck, der Panzer nicht gehabt. Genau, dem, mein Junge. Du, Remo, da kommen drei Stück. Oh mein Gott. Achtung, Achtung, Achtung. Oh shit, Alter. Die haben's gewusst. Nein, noch nicht, ja. Aber ja, wenn ich gemeint habe. Sterben. Sterbing. Aber ich check der Modus immer noch nicht. Ich check immer noch nicht, wie man Punkte macht. Je mehr Flaggen man hat, desto mehr füllt sich oben auf. Ah, okay. Ganz So einfach, sagt er das. Hinter dir! Dann drücken wir jetzt. Oh, Achtung, rechts, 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 rechts. Sichert unseren Vorsprung bei den gehaltenen Zielen. Dann können wir weiter an Boden gewinnen. Smoke den Weg frei. Vamos! Ich hol dich, Matze! Achtung! Und! Irgendwo rechts ist ein. Komm schon! Und! Alter! Jetzt sind recht viele drin. Kann man die holen? Nein. Nein. Nein, schlechte Idee gewesen. Wieder Minus. Ziel markiert. Unterstützt den Angriff. Ich hab kein Kill, Alter. Scheiß Ding. Hab ich eine Idee? C. Splittergranate kommt! Ich bin da ein bisschen in Trouble. Nein, Alter. Nein. Medic. Komm schon! Hier ist schon der Bravo. Alter. Ist ja schon. Oh, wie ist es da gekommen, Alter? Mal wieder hier. Wo denn? Holen. Wir haben Bravo, sehr gut gemacht. Immer. Ach, da kommt das nicht, glaub, hinter dir, hinter dir, hinter dir. Digga! Er wartet dort im Ist Eck. safe. Nein. Oh mein Gott! Ist er oben, oder was? Jo, im Ecke, Alter. Achtung. Alter, du. So viel. Ja, Moment. I need some life. Give me life. Das ist ein stabiles Haus, Alter. Ich komme von hinten, Remo! Oh, einer kommt rauf. Alter. Ich habe ja gesagt, sie kommen von hinten. Nein, ich nicht gehört. Nein, nicht gehört. Du, das habe ich jetzt also gar nicht gehört. Remo, Remo. Das habe ich jetzt voll Panzer. Ja. Das ist ur schwierig zum Holen. Digga, da hat mein ganzes Häuschen weggeballert. Ach, der von hinten mit der Schrot. Mit der Schrot. Komploni mit der Schrot hat mich geholt. Pumpkin. Ich drück bei dir. Da ist ich 5 Panzer drin. Ja. Wahrscheinlich auch im Gefecht gewesen. Alter, da brennt ja der Baum komplett, Alter. Ich bin einfach gesniped worden. Remo, ich hol dich, warte. Oh nein, schnell. Hab ich weggedrückt. Okay. Digga, komm da noch raus! Oh, da kommt der Panzer. Also, Die holen schon wieder Panzer, leer. Alter. Und mit im B, Alter. Oh, Scheiße. Abpuff, wo man es. Das ist ja. Hinter uns. Oh, Matze, Bro. What the hell? Oh, Scheiße, noch ein Panzer. Das ist krass. Oh, der Panzer hat mich weggekämpft. Kommt wieder! Fuck! Der auch. Ich glaube, da kommt kein Sound nicht mehr. Ich glaube, da kommt kein Sound nicht mehr. Also, habe ich auch mal einen Panzer. Und auf die heben, ja. Das ist eigentlich okay. Ja, der. Panzer. Alter, ich habe irgendeinen Soundbug. Ich höre den Panzer nicht, wenn ich fahre. Ich habe keinen Ton. Alter, das ist mega gruselig, Alter. Das ist mit Schalldämpfer. Das ist Elektro. Elektro. Wieso packe ich jetzt da immer? Sorry. Ding, ding, ding. Ziel markiert. Unterstützt den Angriff. Sehr gut. Verdammt gute Arbeit. Dick. Dick. Schön Minus, Alter. 10:15, Alter. What the fuck? Hey, wo bist du da mit dem Punkt? Ja, Lecco mio, Alter. Bro, ich schwör, Alter, lueg, was mach ich? 21 Kills. Ich bin fucking 5 Letzte, Alter. Du musst vielleicht mehr auf Dings go, auf Objects. Jo, irgendwie schon. Ja. Ich muss 30 Kills unter mit der scheiß Stimmspritze machen. Oh je. Und ich weiß immer noch nicht, was die Stimmspritze überhaupt bringt. Die heilt dich Oh. recht schnell und Hau mir die rein, es passiert einfach nichts, außer dass das Bild sich verändert. Ja, es heilt dich und bist grad schneller. Ein bisschen. Ja. Gib mir so ein Auto. Ammo. Panzer. Ja, einfach Punkte farmen. F, G, A, B, C, D, E, F. Oh, du bist Dings, Squad Leader. Du kannst Dings markieren. Sollen wir die? Eh? G, okay. Ja. Oh, ich schaff's nicht. Oh Mann, Oh, es gibt gut Punkte. Ja. Verstehe oder E. Ja, E. Ja, E, ja. Das ist markiert. Jetzt auf. Oh, E, D. Ich grad eingenommen. D. Da ist ein Panzer. Hilfe! Da sind die Panzer. Oh shit. Der rechts an der Front. Ja, rechts ist einer. Ist der gerade? Oh, gesniped wurde. Nein, Alter, die sind ganz oben auf dem Dom. Ganz oben. Nein. Ganz oben auf dem brennenden Dom. Du bist einer, der die repariert. Das sowieso. Nein, ich kann nicht schießen und so Sachen. Rechts sind ganz schön viele, Alter. Oh oh. Oh. Ah, Du, das ist kaputt. oder was? Ah, ich glaub nicht. Ah, fuck. Hat noch geschrieben. Wer hat da geschrieben? Ja, wer hat denn da geschrieben? Hat noch geschrieben, du? Hat jetzt da der einfach jemand geschrieben? Feindliche Truppen haben Boden gewonnen. Alpha ist verloren. Was soll denn das? Verbliebenen Ziele. Alter, die scheiß Sniper, Alter. Oh, ich weiß nicht, wenn ich an erinnere. Ja. Das ist ein kleines Problem da in dieser Zone. Da gibt es halt sehr viele Scharfschützen, oder? Alter, ich laufe bei dir hinter dem Stein führen und ich bin gerade doppelt gesniped. Alter. Alter, die sind überall! Der Fritz schreibt auch WTF. Der Fritz. WTF. Oh, wieso spinnt das mit dem Spawn? Ich weiß nicht. Ich mache irgendetwas falsch. Alter! Ich fahr raus und bin gerade erschossen. Die Map ist ein bisschen offen, hä? Jo, die Map ist auch scheiße. Die ist einfach zu groß. Alter, ich bin schon wieder gesniped worden. Digga, ich raste jetzt nicht sehen. Digga, ich will im Panzer spawnen. Sami, Sami da. das Ziel auf D. Angriffsbefehl erteilt. Wir halten Echo nicht mehr. Ich bin schon wieder gesniped worden. Digga. Ich weiß nicht mal, von wo ich laufe. Boom. Ist da ein Panzer bei uns? Ah, ist ja unser. Achtung, raus oben. Sehr schön gemacht, Remy. Danke schön. Aber irgendwie haben wir noch Gegner da drin. Ah, zwei Stück. Hinter mir! Hinter mir! Nein! Ich bin am Boden gelegen, bis es sich umgedreht hätte, Alter, bin ich schon tot. Scheiße, Mann. Ach, wir haben den. Ah, Panzer, Panzer, Panzer. Benötigen Unterstützung bei der Verteidigung des markierten Einsatzziels. Feindkräfte halten jetzt mehr Einsatzziele. Ende. Alter, die Sniper von überall, Alter. Help, guys. Hast du die Waffe? Nein, wie ich nicht. Hey, Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Haltet sie. Nein. Schon viele scheiß Sniper gehört. Oh. Ein Panzer zerstört. Oh shit. Oh. Oh oh. Wieso steht's da vorne aus? Da noch ein Abflussrohr. Luftraum ist frei. Unsere Flugeinheiten können jederzeit angreifen. I. Oh mein Gott, das ist Panzer. Oh, ein Panzer. Oh, ein Panzer. Alter, Scharfschütze vom Berg von 360 Meter bin ich gesniped worden. 360 Meter, Digga. Oha. Es ist so offen, du, Alter. 360 Meter. Alter, ich komme aufs Wald, es zischt einfach überall, Alter. Digga, ich will einen Panzer. Jetzt habe ich ein verdammtes Squad bekommen. Der so rumgezuckelt hat, Alter. Du bist verarschen. Alter. Digga. Was ist das für ein Kack-Map, Alter? Nimm jetzt auf den Panzer. Wir haben uns Foxtrot gesichert. Verteidigungsstellung an markiertem Einsatzziel benötigt. Du, du, du. Wir halten aktuell mehr Ziele. Unsere Truppen sind kurz davor, Territorium zu erobern. Ihre E. Was soll das? E. Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele übernommen. Wir haben Delta übernommen. Dieser Map mache ich einfach zero Kills, wirklich. Ja, das ist schon. Eigene Kräfte haben Angriffsziel Delta genommen. Okay, dem Anfang. Das ist nicht gut. Oh. Oh. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Ach du Kacke, Alter. Ja, mal auf E. Irgendwo hockt er rein. Können wir unser Einsatzziel nehmen? Oh shit. Unterstützung steht jetzt bereit für den Einsatz. Digga, was läuft da, Alter? Unsere Kräfte kontrollieren mehr Einsatzziele als die Gegenseite. Ist wieder ein Einsatzziel markiert. Ihr müsst den Angriff unterstützen. Für mich halt. Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Foxtrot an. Wir haben Delta freigekämpft. Digga. Scheiß Blockschütz schießt auf mich, Alter. Was soll das? Unsere Truppen haben Territorium erobert. Charlie ist nicht länger aktiv. Ja, alle bei dir rum da. Oh, tschüss, was für ein Aim, Bro, was? Die MPs können ja auf weite Distanz gut sein, ne? Gegenseite hat mehr Einsatzziele gesichert. Wir müssen uns sammeln und zurückschlagen. Oh. Das ist einfach gut, ne? Dem nach. Greift das Ziel dort an! Vorwärts! Alter, du scheiß Panzer dort hinten. Hör doch mal auf, Alter. Oh. Der da. Oh shit, Alter. Digga, ich werde doch zugeballert des Grauens. Alter. Ja, das machst du gut. Einsatzziel Delta wurde freigekämpft. Oha, Alter, wie der mich sniped. Medic! Andere Seite! Oder wo rennst du an, Alter? Der hat seinen Job nicht verstanden. Sag ich, wie es ist. Achtung! Beendet die Pattsituation, sonst sichert die Gegenseite ihre Einsatzziele abschließend. Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Haltet sie! Verteidigungsstellung an markiertem Einsatzziel benötigt. Nein, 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 nein. Medic. Feindliche Kräfte greifen Ziel Echo an. Digga, ich komme mit dem Panzer keinen Meter weiterführen, Alter. Ja, es ist ja kaputt. Alter, was ist das für ein Spiel gewesen gerade? Du schaffst das! Halt durch! Oh, ist jetzt gerade mein Squadmate verwünscht. Weil er nicht wollte heilen. Also die BC auf dem komischen Baustellending. Einfach nur dann ist am der Sniper. Scharfschütze da oben beim Messer auf dem scheiß Hügel ist und er 63 Meter Headshot gegeben hat. Alter. Oh. Du bist außerhalb des Einsatzgebiets. Sofort umkehren. Werfe Splittergranate! Alter, Mann. Feindlichen Panzer. Heilung West. Du befindest dich außerhalb unseres Operationsraums. Vamos! Wir haben alle Positionen abgeriegelt. Ja, sehr gut, ja. Das markierte Einsatzziel ist in Gefahr. Wir müssen unsere Position verteidigen. Oh nein. Oh nein. Achtung, feindlicher Scharfschütze in Ost. Sieg! 8:7 wenigstens positiv in dieser scheiß Map, Alter. Ah, die Map ist viel zu groß, Alter. Viel zu groß. Hey, vierter Platz, du. Schau jetzt. Mal schauen. Es geht ja, Remo! Ja, geil. Ein bisschen mehr auf Weißt du Objective immer- spielen. Entschuldigung. Also. Er kommt. Wie? Kilian kommt. Vamos. Und Patrick. Gehen wir ins Auf. Du setzt dich Weißt du Squad Leader? Bin ich Squad Leader? Nee, der Kaki, Koki. Talkie. Unterstützt Angriff an markiertem Einsatzziel. Ah, jetzt ist glaube einer von uns zwei, weil sie sind raus. Ah, ja. Ah, ich bin's. Der ist markiert. Oh, nein. Der ist markiert. Da bist du fertig, ja? Oh, die Map kenne ich die. Sichert das Ziel. Ab zu Erika. Erika, wo bist du? Feindliche Einheiten halten jetzt Einsatzziel Echo. Du, die sind bei Erika, gell? Jetzt sind wir bei Erika. Oh, da läuft ein. Hä? Wo ist der eine? Da bist du. Kontrollieren mehr Einsatzziele als die Gegenseite. Gegen. Hannen. Liegen bleiben, liegen bleiben, liegen bleiben. Oh. Eschen. Oh, nochmal ein, Alter. Hinter uns sind auch noch Gegner, ja. Ja, einer kommt. Oh mein Gott, was hab ich jetzt da abgeschossen, Alter? Irgendwie auf dem Feld raus, glaube ich, oder? Oben mehr. Vorsprung bei den Oben. gehaltenen Zielen. Dann können wir Boden gewinnen. Oh shit. Da ist nochmal ein. Einer ist gerade links um die Ecke. Achtung. Schön. Schön. Machen wir weiter. Unter, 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 unter. Was? Der brennt da. Du, der brennt. Der brennt. Einsatzziel ist in Gefahr. Wir müssen unsere Position verteidigen. Und jetzt? Squad Leader, wo gehen wir an? Sichert das Ziel dort. Ausführung. Hallo? F! Hast du markiert, Kopf, Studel nochmal. Ja, ich bin farbenblind. Ja, aber es leuchtet ja trotzdem. Anders, oder? Ich bin nicht farbenblind. Ey, wer hat mir den Kill geklaut? Ja, F lohnt sich nicht. Kann man jetzt sehen, die haben eh. Guck, dann beim F snipen sie. Alter, sie haben ja alles in den eingenommen. Greift das Ziel dort an. Vorwärts. Achtung, oben sind die bei eh. Wenn die da drauf seid, mein Freund, dann warten sie. Dunkle Loch. Wir rücken zu Einsatzziel Echo vor. Nein, rauf. Keine da. Über. Oh, hinter mir. Oh, hinter mir, hure viel. Gott, mir, Achtung. Ah, fuck, mich hat's einfach gehabt, ich habe einen gekillt und dann den anderen gekillt. Ja, super, sind das alle auch noch gestorben. Bin noch in der Werbung. Alter, was machen unsere Panzer denn ganz aussen auf der Map, Alter? Ich Jetzt schwör's dir. Oh, zu dir kommt einer. Ich bin bei dir. Komm. Den nicht. Wo ist er? Sofort in die Verteidigung übergehen. Sag mal eine Granate, vielleicht schützt sie. Ah, da liegt er. Oh, nochmal ein Gegner. Es hat noch einen. Oh ja. Oh ja, da nicht mit dem. Mit dem. Turnaround, Game, Motherfucker. Oh, da ist ein zweiter. Ist nochmal, glaub. Brauche ein Sani! Motherfucker. Alter, die Panzer, Bro, was macht? Wieso komme ich nicht bei dir? Alter, ich komme einfach nicht bei dir rein. Bin ja tot gewesen, Bursch. Behindert buggt, Alter. Bist. Bin oben drauf. Wir gehen rein. Oben auf dem Dach Oh. sind. Links, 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 links. Rechts beim Hügel, rechts beim Hügel. Ein Hani. Zwei Hani. Gut. Wir gehen zu D. Wir gehen zu D. Alles klar! Sichert das Ziel dort! Oh mein Gott. Da sind sie kaputt. Oh, du bist gerade ein Panzer. Was ist das? Okay, ja, lass mich im Stich. Ist okay. Hinter mir, hinter mir, hinter mir. Digga, der hat mal Jump Shot gegeben. Ja, schon. Ja, mal bin ich raus. Ist er da rein? Er ist gerade vor mir. Ja. Ist nochmal ein, oder? Bleib bei mir! Truppen haben kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. Achtung, die sind noch da. Oh. Schön. Sehr schön. Dann gehen wir zu C, hä? Können wir nochmal irgendwo? Sehen haben wir auch gerade ein. Ja, nein, das C stoppt. F. C stoppt. Ah, gehen wir zum 1 C. gegen 1. 1 gegen 3. Yes. Luftunterstützung steht jetzt bereit für den Einsatz. Alter! Snipe, alles auf mich. C. Boah, Alter, was? Und der Brezi. Irgendeiner sniped. Nein! Feindlicher Angriff auf Delta eingeleitet. Jetzt mehr Einsatzziele. Alter, sie sind da irgendwo, ich höre sie. Gepanzerte Fahrzeuge sind einsatzbereit. Ich hab oben da auch. Gang auf, Digga, ich gang auf. Einsatzziel Echo freigekämpft. Ich bin wieder. Die fucking Claymore. Oh. Ich warte, bis du kommst. Ja. Er ist doch gerade vor mir. Alter, es buggt die ganze Zeit. Ich will zum Remo. Ja. Wir sind da. Kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Sichert unsere Verteidigungsstellungen. Boden gelegt. Oh, bei mir, bei mir, bei mir. Nein! Da ist er wieder da weg. Wieso bist Ich du muss tot? sehr weggedrückt. Jo, ich habe mir falsch Knopf gedrückt. Es buggt, Alter, ich komm nicht rein. Ja, drinnen. Ich höre sie, Achtung, sie sind immer noch drinnen. Oh! Oh. Ach du Kacke, Alter. Hast du gehabt? Einen habe ich, aber das ist glaube ich nicht der gleiche gewesen, der dir war. Oh, einen habe ich. Sektor clear! Sie sind immer noch unten, sie sind noch unten. Splittergranate geworfen! Ist glaube einer bei mir gewesen. Aber der ist jetzt tot. Oh, nein! Tommy! Ich hab mich wollen messern, der Hund, Alter. Hallo, ich hab mich umgedreht, aber mich trotzdem erschossen. Warte, man hat alles. Ganz F. F verlieren. Ich würde C verlieren, es auch. Steht der Hunde so nicht, Alter? Mach da eine Leiter drauf nämlich. Alter Remo. Big Play. Ja, da sehen wir. Schau, da sind sie. Nein, auch nicht. Achtung. Oh. Nein. Das ist clear. Clear. Ab zu E. Echo. Markiere bitte. Gibt es mir auch Punkte oder gibt es nur dir Punkte? Ja doch, es geht immer der ganze Gott. Das ist eine Panzerlinie, ne? Achtung. Hinter uns. Oh mein Gott. Und Kommen alle abzuziehen. jetzt von C. Hinter uns, hinter uns, hinter uns. Konzentriert bleiben! Wir rücken zu Einsatzziel Charlie vor. Auf zu Charlie, hä? Sichert das Ziel dort! Ausführung! Oha. Medic. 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 Schön. Damn, fucking Raketenwerfer, Alter. Nein! Hat noch 2% Leben, Alter. Bist du mich verkackeiern? Wie kommen da ganz auf einen? Du kannst auf den Kran gehen. Und dann runterjumpen. Und Was haben sie Idee, hä? Mhm. Da! Einsatzziel sichern und halten! Sniper von ihm. Kampfhubschrauber einsatzbereit. Sie kommen. Sonne blendet. Oh. Bei deiner Seite, Remo, kommen Ja, ich sehr weiß. viele. Oh, viel. Ich will Sniper über die Seite. Oh, fuck, Alter. Jo, mein Leben, Alter. Alter, ich fühle mich gerade wie im Zweiten Weltkrieg. Panzer. Medic. Medic. Fuck. Ja, Panzer kommt. Zwei Panzer bei dir. Über? Gehst du zu F? Ah, das, Was ist der Plan, Remo? ja, die sind da zwischen F und E. Oh, bin tot. Oh, die sind ganz viele bei Die kommen E. zu E. Geht an die Position in Verteidigung! Oder? Freigabe erteilt. Zwei. Auf. Ah, fuck. Das ist hinter mir gewesen. Das müssen wir anrennen. Nein, noch nicht. Ich brauche einen Sanitäter! Komm her, komm her, komm her, komm her, komm her, komm her. In dunkle Ecke, Alter. Oh, das bockt! Nein! Was ist das? Wieso bockt das so gemacht? Nein, nein, scheiße, ich bin schon weg, Alter. Es hat der Alter. Nein, was bin ich jetzt im Panzer gespawnt? Oh, egal, ja. Wir sind 50 Oh, genau. Bis zum Baby. Okay, wir gehen zum C. Wir müssen das Ziel dort bekämpfen. Angriff an markiertem Einsatzziel. Oh mein Gott, sind bei mir viel. Nein, ich wüsste Teammate so laufst vor mir durch. Feindlicher Angriff auf Echo bestätigt. Unmittelbare Gefahr bei dir, Tino. Langsam. Obacht. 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 Achtung, feindliche Kräfte greifen Echo an. Hinter uns, hinter uns, hinter uns. Ist schon? Er ist immer noch, er ist genau bei mir, genau bei mir. Er kommt jetzt. Nein, von zwei Seiten gesandwiched. Gesandwiched. Wie gesandwiched. Verliere E. Aber weißt du was, ich kann jetzt auf D holen. Ja, das finde ich nicht. Alles klar. Ich bin auf Sichert C. das Ziel dort. Absolut. Oh, die schauen aus dem Fenster. Keine Ahnung. Oh, da schießt ein Kackpanzer auf Rechts uns. runter, rechts runter, rechts runter, rechts runter. Wo ist der? Seh nicht mehr. Im Häusle ist einer. Ja, Müsli. Oben drinnen. Auf jeden Werfer! Ah, ich kann. Aber ein anderer von rechts hat mich. Ja, komm, von ich bin rechts. safe. Komm schnell über Der rechts das habe ich. Mürli. Ja. Und jetzt bin Wieso packt das? Wieso? Komm schon! Druck durch, Remo! Jetzt mal schaffst du es! Was ist das? Alter, was ist das mit dem Bug, Alter? Alter, komm doch, es geht immer weiter. Es ist. Nein, jetzt nein! nicht Bei 45 Grad langt's. Hört's auf! Alter, was ist das für ein Alter, Scheiß? mehr. Oh, ich glaube, wir schon. Oh, was für eine Bug-Chat. Egal, Alter. Das, Alter, irgendwie, ich habe das Gefühl, je länger das Game draussen ist, desto mehr Bugs kommen. Ohne Scheiß. Shit, Alter, was ist das? Das ist mir schon ein paar Mal passiert. Das ist so, Mann. Ja, das ist komisch. Ja, wir sind fett am Verlieren jetzt. Kilian ist unserer Gruppe beigetreten. Können wir nachher in die Lobby gehen? No. Kann man zu E. Ja, Achtung, das ist grad. Ich hab noch was übrig. Bekämpft das Ziel dort. Oh, das ist ein Panzer, Panzer. U, Panzer, U, Panzer, U, Panzer. Oh mein Gott. Bravo, rückwärts, rückwärts. Ich kann nicht weg. Okay, so. Da schießt ja noch ein. Nein, Alter. Ich verarschen, Alter. Der knüllt hinter einem Kollegen, Alter. Au, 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 Alter. Der ist schon da unten, Mann. Da ist er. Verteidigt die Position dort. Hey. Das sind ganz viele. Oh ja, es sind gerade zwei raufgekommen. Bei dir? Ja. Brauche ein Sunny! Einer ist tot. Ich hab nur noch einen. Einer ist nur? Ja, super. Demo, komm jetzt, bitte. Hinter mir! Hinter mir! Bitte, es hat das auch funktionieren. Ja! Oh, jetzt. Ah, okay, es hat mir Hat die einer. Hupe. Achtung, Achtung, da oben ist ein. Oh, da oben sind mehrere. Oh, Granate. Das ist nicht gut. Oh, von unten kommt ein auf. Alter, du bist auf der Stege, Alter. Oh, nee, von hinten. Oh, ja. Eieiei. Sieht schlecht aus, du. Sagst du, wie es ist? Ich sag's dir, wie es ist. Jetzt. C holen. Ja. Das ist eh grad fertig. Nein, es ist erst fertig, wenn die Schiri abpfeift. Ja, ich weiß. Panzer da unten. Oh ja. Oh. Keine Ahnung, was mich da wieder trifft, Alter. Nein. Yes! Ich muss mal schauen, ob die Kiden sicher im Discord steht. Nicht. So, gehen wir zurück in die Lobby her, Bro. Back to lobby. Hallo. Hallo. Lobby. Ah, jetzt müssen wir da Discord noch umändern. Hallo. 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 Hallo? Hallo. Hörst du mich? Ja, die höre ich. Ah, weil mich jetzt, ich habe sie vorher nicht gehört. Und mich jetzt automatisch wieder gemutet, als ich in Ingame-Chat gewechselt habe. Grüezi. Ja, mir auch. Ah, der Attila ist in Ingame, ins Discord. Uiuiui. Hallo. Wir müssen den Remo reinziehen. Hallo. Hallo. Wir sind im Ingame gewesen. Was hast du gesagt? Den Remo müssen wir da reinziehen. Ins Discord? Ja. Hat du Discord? Ja, ich bin ja gerade mit ihm im Discord gewesen. Ich hab dich gefragt, ob du im Ingame sind. Und du sagst ja. Ja, im Game drinnen. Sind der Ingame Ah. Voice Tank. Ja, Also das sind warte, Voice ich schick ihm den Link. Ja. Ich aufs WC. Patrick, bist du auch wieder da? Yes. Top. Warte, du bist nicht am Schießen, Alter. Also da hält mir ja fast das Trommelfell raus. Ich habe gerade Raclette-Käse gegessen vorher, jetzt geht's aber richtig los, du sagst mir. Hallo. Hallo. Oh. Tschüss. Der ist schon wieder weg. Ich hätte gerade noch den Furz gehört, der nachgedonnert hat. Das ist gerade rausgegangen, Alter. Ich gesagt, nein, das tut mir nicht an, Alter. Das sind einfach neidisch, ja, so ist es. Ja, genau. Hallo, hallo, hallo. Hallo. Hallo, hallo. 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 So. Jetzt sind wir da Full Squad. Ja. Endlich, Alter. Leck Bobby. Der Remo lässt sich auch wieder mal blicken, oder? Ja, Der Remo ist besser Ja. ja offensichtlich. Gott, ey. Noch nicht mal Level noch 20, ey. Ja, ich hab's gerade gesehen, ey. Schrecklich. Schrecklich. Ich schäme mich Es ist- fast. Ja. Nein, das ist also gut wirklich, so. Ich muss sagen, ich schäme mich fast. Das ist gut so. Genau so sollte es sein. Ja, das ist schon recht. Aber im Fall, ich glaube, also je länger das Spiel draussen ist, desto mehr Dings gibt's. Bugs. Ich lese es gerade vorhin, da haben wir mich nicht wiederbeleben, es hat ganz abgebrochen. Ach, das ist ganz komisch gewesen. Und auch beim Spawnen, es Beim packt die ganze Zeit Spawnen um. zittert es um wie ein Oh ja, Hurensohn, Alter. jetzt bin ich irgendwie auch grad, ich bin vor allem jetzt gerade von rechts nach links über geflogen. Ilian, Oder schick doch unter einfach dem- ein. Weißt du, wie gefährlich das ist? Weißt Squad Lead, du markieren. Ich nicht. Wieso ist der nicht markiert? Ich, ja, Keine Ahnung. Top! Der Attila. Super Sache. Steht halt nicht, wer es gerade liegt. B, B. Oh nein. Alles klar, ich hab das Ziel dort. Ich habe die falsche Klasse genommen. Ich auch, Alter. Das ist nicht gut. Gegner kommt bei B. Oh. Ja, lutschen. Ups. C. Bekämpft Ja. das Ziel dort. Remo, wieso bist Wer du bei liegt C? Und ich bei B. Jo, ich bin eben. Ja, Rebell. Ah, die Remo. hol dich. Rebell. Die hol dich. Komm, die jetzt anlangen da. Oh, geil. Geil. Trümmer Zieh die ihn. einmal über den Boden. Wow, das liebe ich. Okay. Oh, da vorne, da vorne. Die kommen! Wo? Wo? Dort. Hinter uns, hinter uns, hinter uns. Hinter uns. Oh, Granate, Attila. Ja, mich hat's getatscht. Nein, Kilian. Ich nehm dich. Alter, schau mal Minimap an! Oh mein Gott! Auf die Schiessen, Alter. Draufbleiben. Nicht nachladen. Nein, hinter uns! Ah, ist tot. Kilian! Alter, das ist 1A verteidigt, Freunde. Alter. Oh. Was schreit da wie ein Mädchen? Ja, ich brenn. Ich kann mal nicht von unten. Verdammt, hier. Warte, hier, wo ich liege, sind zwei gerade unten rein. Jetzt kannst du mich holen. Ja, Nein, du ja, kommst wieder rein, hä? Wer ist eben das? Kräfte halten jetzt mehr Einsatzziele. Oh, stark. Was ist das Ziel? Hey! Der. Oh, bei mir mit der Schrotflinte. Ist aber nicht markiert. Da? Hilfe! Jetzt ist markiert. Oh shit, Remo hat's gerade getatscht! The hell, Alter. Alter, die sind doch wieder auf C, hä? Die pushen C. Ja, der brennt der Baum. Okay, ist gut, ist gut, ist gut. Da gehen wir. Bin im Badzimmer! Alter, schieße schnell. Oh! Oh, da kommen überall Granaten. Hey, alle, ich bin gerade auf dem WC gesehen. Ich muss schnell schauen. Hey du. Machen wir F, oder was? Oder? Oh, bei F haben wir viel. Oh shit. F. F. E. Wir haben Befehl, das Ziel dort zu attackieren. Oh, da kommen aber recht viel. Das ist ein E bei mir und voll C. aus, ja. Okay. Oh, Achtung, da hinten ist gerade einer. Der Schrotflinte. Ja, er ist der schnellste und der stärkste mit seiner Alter. Schnauze. Kommt ein! Ja, ich Hani. hab verwünscht. Ja, hinter dir. Ja, es kommt schon wieder von hinten. Oh shit. Alter, was für ein Krieg in dem Gässle. Oh, hinter der Attila. Oh, viel. Eigene Kräfte haben die Mehrzahl der Einsatzziele unter Kontrolle. Komm von oben. Alter, die liegen, wie sie alle dort im Gräbli liegen, Alter. Attila. Alter. Okay. Oh, hinter mir. Unser Befehl lautet, das Ziel dort zu sichern. Die bei dir wumst ganz schön, Alter. Alter! Du schaust einmal kurz raus, Alter, das sind gerade 5 Leute. Oh nein. Alter. Ich hab bei mir, Alter. Und ich lieg an links. Oh. Kommt einem mit dem Raketenwerfer und heizt voll rein. Weiter geht's. Nein! Was macht denn die Treppe da unten? Was? Ich sehe nichts, du hast nur Rauch. Ah, das ist schön. Echt zugeschmaucht, hey. Da hinten. Nein! Oh mein Gott! Ah, fuck, wieso habe ich weggekommen? Jetzt kommt unser Panzer. Heizt da mal. Da mal rein, Alter. Scheiße. Hilfe. Ich komme. Ich komme. Oh. Ach, die Hätte sind ich schon oben am geholt. Fenster. Ja, voll. Digga, Oh was nein. ist da los? Wir sind nicht dran. Ziel sicher. Sehr schön. Da. Eine Spritze unter Davy, Alter. Jetzt bin ich wach. Oh, beides. Oh, Oh, da kommen wir! mein Gott, Alter. Alter. Schießen! Einfach drei, Alter. Wir haben Befehl, das Ziel dort zu attackieren. Sind alle unten rum. Alle rechts, hä? Oh. Die haben Angst gehabt. Ja, besser auf die. Ah, einer ist irgendwo da drin, hä? Da ist so ein Psycho mit einem Auto reingefahren, Alter. Alter, ich schieße einfach auf alles, was sich bewegt. So muss sein. Oh nein, oh nein, oh nein, oh nein, oh nein. Setz mich noch. Fertig. Okay. Oh mein Ziel Gott. sichern und halten. Ach, und da rechts sind sie, Gili. Oh, die kommen auf B, kommen auf B. Machen wir weiter. Einen habe ich. Komm Ist noch einer. Hinter dem Auto. Ja, habe ich. Da Ich häng fest. Da noch ein. Da noch Nein, ein. ist noch. Zwei. Oh. Nein. Oh nein, nicht so! Oh. Danke. Stress. Ich habe Stress. Ziel dort angreifen. Noch nie mal eine Runde gespielt und du bist schon am Schwitzen, Alter. Das geht ja. Wieso sind wir 2-0 hinten drin, Alter? Wie geht denn das? Ich keine Kills mehr. Ja, da haben wir den schuldig. Naja, wie geht das? Wir sind doch da am hier und her. Ah. Danke, immerhin. Haben wir jetzt eins. Mir spackt immer die Anzeige oben. Also bei mir spackt alles gut jetzt gerade. Oh. Alter, da steht ein im Treppenhaus. Alter. Alter! Hey, das sind doch gerade Kollegen hinter mir gewesen. Alter, wie viel da. Die gehen zu B, Jungs, zu B. B. Oh nein, hinter Ja, mir. B und E. Machen wir zuerst mal E. Ja. C. C haben wir auch schon verloren. Ich bin auch auf C E. haben wir nie gehabt. Aber. Spring durchs Haus, oder? Durch die Fenster. Die sind zu viert, oder? Ja, die stehen da unter den Stegen, Alter. Zwei habe ich. Oh. Ah, da habe ich verpasst. Alter, liegt da am Einer ist in der Boden! Badwanne, Jungs. In Er der liegt am Badwanne ist einer. Boden! Klassiker, Alter. Badwanne. Sind da! Alter, die sind einfach zu dritt in der Badwanne. Ja, es sind drei. Ach du Kacke, Alter. Noch eine Granate und war weg. Ja, wie gut. Vielleicht haben sie sich unsittlich berührt in der Badwanne. Weiß es nicht. Ja, hat schon so ausgesehen. Einer ist Und ich schieß da. Ist komisch. Ja. Er hat mir zu viele Infos. Wir haben Delta freigekämpft. Oh. Oh, Die kommen auch die ganze Zeit noch von hinten. Also wie meinst du das jetzt? Von ihrer Seite. Ja, das ist jetzt deine Interpretation. Da gibt's nur eine Interpretation. Hilfe, Attila, wo lebst du? Alter, wo tot. bist du? Alter, wo bin ich da bei dir auf die Welt gekommen? Alter? Es kommt einer. Ich bin tot. Der Medic läuft raus Ja, alle auf B, ja. Attila. Viert mit dem Oh, alle RPG. Panzer! Ja, Patrick, dort stehen sie alle mit RPGs. ja. Oh, danke. Oh, B rein, Jungs, B rein. Oh, Panzer von rechts. Gegner von Ja. Treppe. Medic. Ammo. Treppe. Zwei. Da kann man ganz viel Granaten reinschmeißen. Schmeiß die Granaten rein. Was ist, sie kommen bei mir offen. Fuck. Hinter mir! Oh mein Hinter dir, Kili. Gott. Ah! Alter, vierfach Kill, aber! Mamo. Und dann ist die Munition ausgegangen, Alter. Mit einem 30er Magazin. Das markierte Ziel. Alter! Oh, Alter, ich komm da rein und der Wams. Ja, mehr auch, Alter. Ich smoke da mal schnell ein bisschen zu. Von hinten, von hinten. Ah, die haben das Spawn Beacon. Ach, und jetzt von vorne, Alter. Das haben sie vom PC auch gehabt. Alter! Was haben wir auf E? Ah, weißt du was, ich gehe jetzt mit dem Panzer. Oh. Hinter dir, Attila. Rechts Ja, von den dir, Bus Attila. kannst du auch nicht brauchen. Gehen wir da in das Gässchen schauen, Alter. Ja, mal, ich hol die, aber der Kilian ist auf dir drauf. Ich sehe nichts. Ich auch nicht. Ich wumms da rein, ich mach da einen Kill nach dem anderen. Ist schön, Alter. Oh. Alter, wie viel da Alter, sind. scheiß Granate. Crazy. Jungs, das soll ich. Nee, ich verliere nicht. Unser Befehl lautet, das Ziel dort zu sichern. Aber es sind sicher alle wieder ein Bad wandert. Wo sind sie? Ja, die sind alle in der Nähe. Alter. Gerade bei mir ist ein Attila, von ich lieg. Alter, die haben jetzt böse auf die Kappe gegeben. Ich bin wieder mal negativ im Kopf. Verdammt. Also, wie sie die andere Waffe freigeschaltet haben, wurde es ja Ewigkeiten. Ah ja, jetzt geht's durch. Oh Jetzt nein. im Kampf. Ja. Gehen wir gerade in die Mitte. So, jetzt gerade zuerst reinkommen. nochmal G. Zuerst nochmal G. Das Squad Leader markieren, hä? Oh, ich bin. Du bist, ja. Sehr gut. Das gibt eine stressige Runde, Jungs. Irgendeine Hey und da. Maschine zeigt. Bin ich nicht drauf, Pimmel? Los, Abfahrt! Ich hoffe, Hey. der Typ fährt zu G, Alter. Ja, wir gehen zu G. G-Punkt. Okay, er fährt vor allem in die Wand. Okay, ja. Zu F. Los, Abflug! Gebiet halten! Bereich sichern! Erobert das Ziel! Vollgas! E, E, E. Wo? E. Ja, das macht man eigentlich nur noch E und C. Erst vom Spiel. An. Ja, rechts, über uns. Oh. Ah ja. Oh shit. Ja, das ist gerade Schlag gewesen. Ja, nicht gemacht. Ja, nicht gemacht. Ja, vielleicht würde der Sunny mal näher kommen. Kann der Heli-Pilot echt schon etwas? Oh nein, Wahrscheinlich oh nein. Ja. Wackelig, sehr wackelig, was er da macht. Oh, das geht nicht aus. Ufe, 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 ufe. Nein, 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 nein. Nein, ufe, ufe, ufe. Oh, oh. Wo ist einer? Raus. Oh. In den Tod gestürzt, bravo. Machen wir weiter! Haben wir da Kader? Ich weiß es nicht. Oh. Ah, wir durchlöchert wie Schweizer Käse, Gott verdammt allemal durch. Ja, das hab ich gemacht, aber. Die Position dort verteidigen und halten! Nein, ist nicht so. Nein. Er ist tot, das ist schon in der Mecke gelegen, Alter. C wieder. C, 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 C. Oh, fuck! Oh. Wo sind Rauchgranaten? Smokes raus! Ah, fuck. Oh mein Gott. Fuck. Oh, die da. Achtung. Oh. Starke 2. 3. 3. Danke. Okay, versuchen wir es nochmal. Oh. Gesniped worden. Komm mal. Kopf einziehen. Sniped ich? Oh, jetzt bin ich auch gesniped. Genau gleich, ey. Dummy. Ich bin oben hin. Das ist irgendwo rechts. Okay. Oh, die sind unten. Unterster Stock sind sie. Er liegt am Boden. Ah, ich hab keine Muni mehr gehabt. Oh, eigentlich sind bei Oh E, die sind shit, bei E. Panzer. Oh, und wieder gesniped. Ah, sie sind bei E innen. Ja, du bist gerade der Panzer. Oh. Fuck. Digga, der schafft neben mir. Und dann noch Scharfschütze, natürlich. Ah, sie haben revived. Oh je, Fuck. der Helikopter ist nicht. Bin unten drin. Ja, die wollen das C nicht abgeben. Nein, Achtung, nochmal eine! Nochmal eine! Oha, wie viel, Alter. Jungs! Ich komm nicht dort durch! Spawnen bei mir. Ja. Ich höre sie. Fuck, hinter mir! Nein, noch nicht. Ah, nochmal ein. Keinem. Okay. Oh, sorry, Bro. Ich hab gemeint, du bist Gegner. Bei mir steppt. Kommt ein. Hey, wie kann der das überleben? Wo ist der eine? Da. Ah. Eh, haben wir nicht mehr, hä? Sie kommen! Ich kann ihm zielen! Einen Ah, habe ich. fuck. Auch einer. Drei habe ich gehabt oben. Ich habe zwei gehabt oben. Es ist immer noch einer. Und da ist einer. Scheisse, mein Nvidia schließt sich. Noch nicht. Nice. Ah, der schießt mit dem Ding da über. Scharfschütze hat mich. In 40 Sekunden haut sie aus dem Game raus. Wieso da? Was? Wenn die Nvidia GeForce dann ausgeht. Wieso geht die aus, Alter? Wenn ich schon 8 Stunden online bin, Alter. Nach 8 Stunden schmeißt sie schnell raus. Immerhin. Was? Ja, ich find's auch. Also bei Deluxe Edition Abo finde ich schon das. Ich komme jetzt da über auf E, Alter. Shit, Alter. Ich kann ihn. Kann Ducksoldat. Schön. 5, 4, 3, 2, 1 und den Donner! Scheiße. Erneut spielen! Die ganzen Punkte für nichts, Alter. Das ist so dumm. Das ist wirklich Jo, dumm. Alter. Aber dafür kann ich jedes Spiel halt auf meinem PC spielen auf Ultra. Ohne Auslastung auf meinem Da oben liegt noch. Oh, da nicht. Ich will zu Patrick, es geht nicht. Da ist nochmal ein. Da hockt nochmal ein. Oh mein Gott. Hani, am Ecke. Schön. Stürme das Ding, Alter. Oh, Oder? ja. Remo, hast du Sunny ausgerüstet? Du machst wieder was! Da ist der Was machst du? Alter? Es geht nicht. Hey, hallo, nicht Spaß haben ohne mich. Alter, ich meine, ich habe epileptisch, Alter. Alter, das hat, Alter, jetzt bin ich fast ohnmächtig geworden. Alter. Das ist so Es ist wieder dumm. einer von unserem Stock. Ja. Muss ich nicht. Ich gebe auf. Nimm mal das Anni. Ich darf aber nicht, aus religiösen Gründen. Was? Nein, warte, ich nehme nachher. Böse Gründe, Alter. Oh. Oh. Da sind ein paar, die. Nein, liegt auf mir. Ich habe immer noch Wäsche unten. Ich kann mir Wäsche holen. Was? Alter. Abgabe ist machen. Alter. Jetzt mit. Oh. Jo. Ich bin da im Heli gespawnt und gestorben. Noch nie Sunny Du kannst die gleiche Waffe nehmen. Auswählen. Ah, also gut. Anpassen. Und dann nimmst du am besten noch Smoke-Granaten mit. Aber kannst du auch nachher wechseln in der nächsten Runde. Jetzt bist du ein bisschen viel, hä? Was ist das Smoke? Okay. Also, vamos. Sind die alle Sani, oder nicht? Jo, der Map, Alter. Willst du keine Panzer killen? Sturmsoldat. Sturm, weißt du, wegen der Leiter. Oh, der Heli wird bald frei. Ui, Nein, jetzt musst du nicht in Heli, Alter. Sicher? Wenn wir da so einen riesen Krieg haben, musst du in Heli, Alter. Hey, ja. Wo bist denn du jetzt überhaupt? Tot. Gestorben bin ich. Ach, Ei, ei, ei. Stirbst denn du? Jo. Das sind eben die guten Fragen. Das ist wieder der gleiche Pilot wie vorher. Weiß nicht, ob das gut kommt. Oder ist immer noch gleich scheiße? Wo fliegt du an? Was macht du? Ich glaube, der übt einfach. Das ist am Trainieren, Alter. Die laufen alle zu C. Ich bring mich um. Ich laufe nicht gern. Wie wirf ich da komische Büttel? Ah, jetzt. Ich komme! Ich komme! Das Es ist gerade einer um dich reingesegelt. Nice! Das ist mein Moment. Hast du gesehen, wie schnell das geht? Geil, Mann. Wo ist der angerannt? Da ist der offen. Wo ist er denn jetzt? Ja, wo ist er denn? Oh, da oben ist er. Bam. Wir müssen von hier rüber. Oh mein Gott, das packt ja richtig um. Au, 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 au. Habe ich gehabt, habe ich gehabt. Stark. Oh, nochmal eine. Oh nein. Also der Dave wieder. Haha, noch zwei, oder? Oh, stimmt. Nochmal einer dritter. Komm her. Ah. Oh nein. Oh, geil. Jetzt bin ich wieder. Alter, da Nein. Überall, Alter. Jungs, ladet mir Bringgruppe. Das war super. Medic! Oh nein. Oh nein. Ach, oh, das sind 500 Leute von uns drin, aber er schießt auf uns. Weit und breit kein Medic. Komm ich da für einen kaputten Panzer rein? Also, Den Punkt holen wir, oder? Hm. Da liegt ein. Den müssen wir warten. Die hocken da am Geschütz, Alter. Das ist ein riesen Krieg und die hocken da am Geschütz. Oh, mir leckt's. Ja. Oha. Das Geht's auch noch verlegen. Oh ja. Alter. Ah, der schmeißt da raus mit der Bambusleitung. Ich glaube ich. Tut mir jetzt gehen. Du, bei mir liegt gar Hani? nicht. Okay, jetzt ist er tot. Hani, Hani, Hani! Wow, gerade drei Stück beim Defibrillator. Hast gerade wieder einen Herzinfarkt. Ja, fast ist er gestorben, ey. Ab zu E. Nein, da kommt ein. Komm her, komm her, komm her. Haben wir den? Ah, da habe ich Rauchgranate, Alter. Geil. Oh. C und E behalten. Tut mir sympathisch. Oh, Medic. Man kann. Wo bist Sorry. Danke. Du? Ist gerade ruhig geworden, hä? Mhm. Ja, Ja. Wo kommen sie erst zuerst? C oder A? C oder E? Oh, Jetzt da immer bin ich so fast gesniped worden. So eine Seilbahn, wo man ganz aufs Dach kann. Ja. Auf der anderen Seite, ja. Bei C oder was? Oh, Der die sind Panzer, ja. der bei Richtung 300 West auf der Wiese steht, schießt da rein. Auf C. C. Nieder Medic! Haben wir. Okay. Da Ich liebe kommt das, der wenn wir das Panzer Spiel so auf C. drehen. Attila, bist du wieder drin eigentlich? Nein, ich warte seit 4 Minuten und 20 Sekunden. Hey, ist komisch, plötzlich läuft es mega gut. Ja. Und wir sind die ersten drei der Liste. Keiner, der irgendwie Platz 20 ist. Ja. Das ist auch noch gemein. Eh. Oh, die warten da schon. Ja. Im Schutt und Gröll. Und der verdammte Oh, Kackpanzer oh, da unten. Oh. Ich sipp mir jetzt schnell auf C und dann springe ich über. Siebst über. Über den Sippen. Sipperino! Ja, da komme ich auch rauf. Wuhu. Wir gehen rein. Ich bin aus der Luft gesniped worden fast. Oh, crazy. Die kennen nichts. Ja, die Fallschirm nicht zogen. Oh, da hat's Leute, da hat's Leute, da hat's Leute. Ah, da hat jetzt gerade beide gehabt. Fuck. Warte, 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 warte. Oh, der falsche Knopf. Danke. Ah, da jetzt schon wieder sind sie auf C. Der Panzer da da. Oh, links. Ja. Oh nein. Der scheiß Panzer. Irgendwo ist einer. Komm. Nice. Okay. Oh! 1A. Oh, eh. Warte. Oh, da ist einer bei mir, bei mir, bei mir. Achtung. Ich will doch nur spielen. Lass mich in das Squad rein. Okay. Das Spiel ist jetzt gerade fertig. Aber. Eigentlich kommt bei mir auf. Oh, da sind mehrere. Die sind wieder PC. Alter, wann ist denn das Spiel fertig? Müsste doch jetzt mal fertig sein. Ja. Da ist Oh, das ist intensiv gewesen. Erste, zweite, dritte. Schön. Das ist wirklich Nicht einmal so. bestes Quote. Nicht einmal bestes Squad. Ja, zu dritt. Fehlen uns 8000 Punkte. Ja, ist recht. Di. Die So, Jungs, ich Nvidia-Grafikkarte. Wie Ich bitte? wünsch euch. Was? Ja, ist spät, weißt Oh, es ist 12. Komm, wir gehen. du? Hey, viel Spaß noch. Gute Nacht, ciao. Gute Nacht, Remo. Ciao, hat mich gefreut, du, hä? Ja, gut. ja. Snack. Nur der vierte Mal, ich glaube nicht, hä? Das Einsammeln, die sind zu dritt. Hm. Nö. Schade, Marmelade. Chat will er mitspielen. Ah, mit dir Zuschauer. Der Yves, wo ist der? Nein, das kann nur auf meiner PS spielen. Er das Spiel nicht. Tom. Tomme Typ. Jetzt Zeit, dass das Spiel kauft. Der Raffi. Der ist sicher auch im Goal vom FCB-Match. Ja. Aber das hat keinen Der Meier spielt nicht heute, oder was? Er schafft. Ah, Er schafft. In der Schocki-Fabrik. Alter, da, bei mir passiert gar nichts. hä. Ich geh mal ins Menü. Ja, bei mir passiert auch nichts. Was haben wir da noch online? Der Toni. Was ist eigentlich mit Manu? Der spielt nicht. hä? Der Manu spielt irgendetwas von irgendetwas Legends Who Framed Santa Claus. Dann spielt er mit der Freundin. Wer hat mir jetzt so angefragt? Wer ist denn das? Rod? Ich war so gut gewesen, dass ich mit dir mitspiele. Ja, Alter. Sieht man öfters. So richtig Star. Ich bin nur im Chat ausgelacht. So, die tägliche Herausforderung haben wir. So, die tägliche Herausforderung. Und ich muss nur 170 Kills mit der Kackwaffe machen. Mit welcher? Ja, weiß ich gar nicht, wie sie heißt. Ja, komm jetzt. Gekocht. Aha. Die ist richtig shitty. Sieht doch shit aus. Attila ist Squad-Leader. Das ist jetzt der Kasper. Kasper, der Nice. Le Casper. Das ist ein Ingenieur. Der Kaspi. Kaspi. Da rasten wir da Fülle Kopf, da nochmal. Ure Banause. Die haben alle Angst, um mit dem Kilian zu spielen. Ich glaub's nicht. Was haben wir da eigentlich? Eine Schere dabei? Ist das Bandschere? Mhm. Zum Kleider aufschneiden. Der Attila hat so eine wollen mit ins Flug hinein. Da sind sie schon nervös geworden. Wieso hat er wollen deine Kleider aufschneiden? Ja. Ja. Ich weiß nicht, was er will. Nein, Da. das ist noch eine Erlebnis, die ich mal transportiert habe. Wir haben Befehl, das Ziel dort zu sichern und zu halten. Hast du markiert? Ja, ich hab markiert, Amalakoi, chill mal! Dann gehen wir auf D, hä? Wissen, wie der Krieg läuft. Wir haben Befehl, das Ziel dort zu Vielleicht schaffen wir es wieder auf den Balkon rauf. Oh, die kommen. Oh, die schießen schon vom Hügel, hä? Alter, Scharfschütze von hinten. Oh, neben uns. Alter. Alter, da kommen sie wieder. Hoppala, mal. Ich gehe in Heli und fliege aufs Geh Dach. schon weg. Oh nein, ist der abgestürzt? Super, ja. Mit mir. Oh. Hä? Von wo? Ah, hinter mir. Alter, der holt mich Ah, einfach nee. mit der Pistole, Alter. Ja, haben wir ja auch. Befehl, das Ziel dort zu sichern. Wartet, Jungs! Oh, shit! Ich habe auf den geschossen, aber er hat gleich noch Zeit, um mich Alter. rauszusnipen. Ja, du hast auch noch mal gesniped. Wir brauchen Unterstützung im Angriff auf das markierte Ziel. An alle Einheiten, leicht gepanzerte Fahrzeuge sind einsatzbereit. Sie sind überall. Sichert unseren Vorsprung bei den gehaltenen Zielen, dann können wir weiter an Boden gewinnen. Einsatzziel Delta ist wieder neutral. Munition, hier! Gegenseitig sichern! Achtung, alle gesicherten Positionen werden angegriffen. Da ist irgendwo noch einer. Der Casper ist sicher abgestürzt, ja. Wir haben Sowjeten Territorium erobert. Korrektiv nicht mehr Teil der Operation. Wir brauchen Unterstützung im Angriff auf das Ah, Alter, liegt er einfach im dunkelsten Ecke vom ganzen Haus. Sauhund. Fuck, Alter, die Snipers. Wir haben Befehl, das Ziel dort zu sichern und zu halten. Ich gehe mal Richtung E. Ah, ist schon markiert. Jo, genau, Alter. Da oben. Ja. Machen wir weiter. Digga. Ja, sie hocken wieder auf jedem scheiß Gebäude. Macht mal den Platz frei in dem Heli, Alter. Digga! Die scheiß Sniper von überall. Medi, komm jetzt da an, Leute. Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Verteidigt alle Positionen. Der Helikopterpilot der kann nicht gerade ausfliegen. Hey, haben wir. Ja, aber Alter, das ist ein... Da Sniper sie von der Dach. Medic, gerade bist du kein Meter entfernt. Mann. Unser Befehl lautet, das Ziel dort zu sichern. Sichert unseren Vorsprung bei den gehaltenen Zielen. D haben sie wieder, hä? Unsere Truppen haben kampfbereite schwere Panzer. Wo ist ein Kili? Hinten bei der Mülltonne, drei. Einer Hand. Kommt nochmal ein, kommt nochmal ein, kommt nochmal ein. Ist nachgeladen. Nochmal ein. Und nochmal ein. Was für eine Pistole? Oh, jetzt sind sie alle dort hinten dran. Feindliche Kräfte kontrollieren die Mehrzahl der Einsatzziele. Schlagt zurück! Der Räumle bei mir. Einsatzziel Echo. Dunkle Räumle. Zu dritt, Ja. zu viert. Ja, die hocken schon die ganze Zeit da drin. Ah, mich jetzt. Ui. Alter, ich hab doch den Rauch durchballen, weil Alter, wie behindert. Weiter geht's. Eh nehmen sie. Unterwegs zu C. Alles klar. Holen wir uns das Ziel. Achtung, feindliche Truppen haben mehr Einsatzziele gesichert. Ja. Quickscoped mich einfach, Alter. Oh, C ist unter Panzer. D nehmen sie. Gehen alle von E auf D. Ja, jetzt gehen wir zu E. Da können wir E rein. Ah, Junge. Ja, er rennt mit der Pumpe rum. Das Auge auf. Wir haben Einsatzziel Charlie verloren. Wo Achtung, Kilian. Komme! Ja, Medic! Nein. Himmel! Himmel! Alter, die Sniper, wie viel mal ich gesniped worden bin bis jetzt? Ja, die sind da. Einheiten, leicht gepanzerte Fahrzeuge sind einsatzbereit. Alter, mit der Schrot, Alter, schau doch durchs Fenster durch und gib mir einen Headshot, Alter. Einsatzziel Echo steht unter Beschuss. Was? Vergesst Echo und richtet eure Angriffe auf die verbliebenen Ziele. Oh. Da zweimal hintereinander vielleicht, Alter. Tiger. Das ist riskant. Er holt mich mit der Pistole. Oh, das hat mir eine geholt. Glück ist mit der Schrot unterwegs. Die holen das. Oh ja. Jo, ich bin, glaube, einmal irgendwie weiter hinten bis rein. Ich habe den Heli, kann nicht einsteigen und dann kommt man raus auf D. Hey. Nicht C. Kann man auch. Oh, da unten hat es ganz viele Leute. Ah, da trau hinter. Der kleine Bisser hat sich auch da versteckt. Jetzt bolzt da noch der Panzer rein. Weißt, unser Panzer steht halt auch einfach am Rand von der Map, statt dass er die anderen Panzer angreift. Ja. Nicht so beschützt. Digga! Überrennt wurde. Ja, ist eine gute Runde gesehen, aber so verloren. Oh, Marco hat geschrieben. Warte schnell. Da muss schnell rausgehen, auf den Marco warten. Mhm. Es kommt zwar gar keiner. Ja, kommt einer, machen wir. Kommt er grad? Ja, weißt du, der hat gerade geschrieben, ja, muss sicher noch zuerst PlayStation anmachen. Ja, also. Es geht ja schnell. Auch muss die schnell weg, 3-0. Wir müssen die Mehrheit halten, um Boden zu gewinnen. Neue Befehle. Wir sollen das Squad Leader? Ist anmarkiert, Digga. Chill. Ah, der Typ. Ist geil. Ich Das bin's. ist der Randy. Ah, du bist. Ja. Geil. B, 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 B! Ja! sichern und halten. Sehr schön. Wir haben Befehl, das Ziel dort zu sichern. Raketen bereit, materialisiert. Hat jemand Raketen? Wir haben ein feindliches Fahrzeug östlich von euch gesichtet. Der gehört uns. Digga, hinter mir! Einer ist auf dem kleinen Vordach. Wir brauchen Unterstützung im Angriff auf das markierte Ziel. Lauf nicht in mir drüber! Ja, Medic, Medic, da. Digga, bester Mann, Alter, danke. Attila! Attila! Wo bist du? Stärke! Ja. Nein, ist gut, danke, Patrick ist gut. C ist, haben wir verloren. Ja, holen wir. Okay, wir haben Befehl, das Warten wir Einsatzgebiet noch. dort zu sichern. Feindlicher Angriff auf Nehmen sie an. Eins habe ich. Oh, da kommt einer von den Stegen. Ja. A. Wir sollen das Ziel dort angreifen. Alter, von C. Scheiße. War safe, der ist da gerade um die Ecke gesäckelt. Okay. Ist okay. Nochmal ein. Gegen zwei. Oh. Ah, Nate hat mich gehabt, von hinten auch noch einer. Oh, der Medic ist Medic. da. Alter, RPG. So eine Pisser, Alter. Oh, da sind ganz viele Jungs. Auf der anderen Seite. So, Panzer. Hallo, Medic! Fuck, Oh, da kommt Medic! einer mit dem Hammer, Alter. Gottlos. Wieso sehen die immer alle so geil durch den Rauch durch? Komm schon! Ach, jetzt kommen sie wieder an. Da, ja. Weiter geht's! Da unten ist noch einer, Alter. Da bringt alle unsere Leute um. Einsatzziel sichern und halten! Charlie im Bus. Ah, die scheiß Camper, Mann. Machen wir weiter! Das sind keine Camper, das ist taktisches Abwehr. Unsere Truppen halten den Großteil der Ziele und stehen kurz davor, Boden zu gewinnen. Feindliche Kräfte kontrollieren die Mehrzahl der Einsatzziele. Schlagt zurück! Links. Auf der anderen Seite auf dem Bus. Ah, wir verlieren schon wieder. Ah, Mann. Unser Befehl lautet, das Ziel dort zu sichern! Komm, geh lieber mal auf D. Sonst sind wir da am Hin und Her säckeln. Ja, aber wenn wir A verlieren, dann nehmen sie C ein. Wow! Da sind gerade richtig viel zu liegen gekommen. Wir haben Befehl, das Ziel dort zu attackieren! Achtung! Feindlicher Angriff auf Charlie bestätigt. Komm schon! Unsere Truppen haben mehr Einsatzziele gesichert. Weiter geht's! Eine ist auf dem Eins da. Oh, eh schon wieder? Neue Befehle! Wir sollen das Ziel dort attackieren. Machen wir weiter. Oh shit! Ja, hat die abgeschossen. Wir Ah. verlieren so grusig. Digga. Aber dass wir nicht mal das verdammte A kriegen. Digga. Unser Okay. Befehl lautet, das Ziel dort zu attackieren. Wieso rennt der jetzt weg? Ich wusste, du sicherst mich. Gut. Okay, holen wir uns das Ziel. Unsere Truppen haben das Einsatzziel zurückerobert. Weiter geht's. Pass auf! Okay, wir haben Befehl, das Einsatzziel dort. Boah. Fürstlich auf den Sack bekommen. Ja. Da müssen Special Squad. Oh nein. Nochmal. Ist die Maya jetzt da oder nicht? Hm. Ah, la, hat jeder geschrieben. Die haben schon raus. Ja. Müssen wir schnell den Discord-Link noch schicken, in dem Fall mal. Ich kann nicht einladen. Bei mir steht nur stumm schalten. Ich kann. Ah nein, View. Du bist Partychef. Ah, Ah, wir haben. ist schon drin. Ah, ist schon drin, ja. Kannst du aufs WC. Nur noch 142 Kills. B36 400. Was ist denn hier los? Le Meyer. Der Eiermeier. Ich bin gerade mit ihm am Discord anschauen. Ah, Also nicht Discord, oder? Das ist halt auch nicht bei allen Menschen so. Ja, wie soll ich sagen? Angekommen. Aber ja, war das sehen. Wenn man es geschafft hat. We will see. Er schafft es. Ja. Ah. Er hat irgendetwas reingeschickt. In den Chat. Ah. Hallo. Guten Tag. Guten Tag. Ist gegangen. Haben Sie es auch noch Alter, das geschafft? ist so mühsam. Nein. Nur bis Ich du es weiss, ob weißt, das- ist gut. Nein, ich habe jetzt etwa 10-mal auf den Link geklickt und jetzt beim letzten Mal ist auf einmal Beitreten gestanden. Und vorher bin ich in die alte Lobby rein, wo wir gestern gewesen sind. Und dort sind Leute. Ja. Ja, die so, weißt du, Mayo? Ja, da bin ich falsch. Lustig. Oh nein! Jetzt ist er rausgehauen. Bin ich jetzt wieder drin? Du bist drin. Ah, gut. Ja, dann Ich gemeint, startet bin mal ich das. rausgefallen. Hallo? Hallo? Hier? So, schaffst du es auch. Ja? Was ist jetzt passiert? Ich bin da. Starten! Ja, du musst starten. Wieso? Du bist Partyführer. Mein Führer. Okay. Okay. Mein Führer. Krass. Ich kann noch ein Bier müssen holen. Ganz ruhig bleiben. Das Bier. Am Jo. 1 Uhr, Kilian. Was soll das? Ich habe Hunger bekommen. Hol mir ein Smirnoff. Geil. Nach dem langen Arbeitstag muss ich Smirnoff trinken. Bier ist verdient, Kilian. Geil. Ich habe einen langen Arbeitstag gehabt. Ich habe über 18 Stunden gegamed. Ich sehe es am Level an, ja. Ja, Mario, bin ich auch wieder ein bisschen vor dir. Ja. Ja, weißt du, Attila, der tut leveln in der Botfarm. Ich habe eine Runde gemacht. Das müssen wir auch noch dazu sagen. Ich habe eine Ja, so Runde einer gemacht. bist du also. Ich habe es nur ausprobieren, ob das funktioniert. Ja. Anscheinend gibt es eine Zombie-Map. Ja. Und Shipment gibt's auch. Ja, es gibt ein paar. Ja. Aber Wieso gibt's kein Metro? Ja, das sind sie vielleicht noch dran am machen. Aber es irgendwie, die funktionieren nicht richtig, weil die Server sind, glaube ich, komplett überlastet. Wieso bin ich jetzt ein Schwarzer? Das Problem. Ah nein, gestern war Asiat gewesen. Ein Mann von Kultur. Ja, Mario. So ist besser das Skin. Das sieht man nicht, was du bist. Ja, so der Blöffers-Skin da, die Schwarzen da. Wieso habe ich da so ein blaues Bändeli? Und Händchen. Das sind Latexhändchen. Ja. Ist sehr, Bist ja ein Weißt du, Versorger. ist sehr hygienisch, wenn sie so raushängen. Ja. Der Kilian nicht bei selbst und Kameradenhilfe nicht aufpasst, der ist hinter dem Panzer Ja, also- geschlafen. Also ich habe die sicher links in der Armtasche gehabt. Sicher nicht vorne raushängen. Ja, hast halt uncool ausgesehen. Kann man nicht machen. Billy, ah! Billy, ah! Ist markiert. Nein, ist nicht markiert. Jetzt markiert. Markier! Ist markiert. C hat schon Gegner. Die sind gelandet mit dem Heli. Aber da gehe ich jetzt sicher nicht da offen. Ich schon. Ich auch. So, einer schon weg. Alter, die haben ja alles schon. Was ist mit denen? Die sind früher noch ein Spiel. Ne? Oh, So, nächstes Ziel, nächstes Ziel. D. I'm fly away! Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Verstärkt unsere Stellungen. Nein, da ist irgendwo einer. Da kommt einer rauf vielleicht, ne? Oh, der Wichser! Wieso sind wir da nicht auf D? Da ist mit der Shotgun drin. Bin aufgehalten Kunde. worden. Bin aufgehalten worden. Komm schon! Ich auch. Bist unterwegs. Ich Danke. muss er noch. Wenn der nicht markiert ist, sind wir nicht auf D. Ganz einfach. Es war markiert gewesen. Ja, aber jetzt Wir haben sie schon nicht. eingenommen. Jo, wir haben sie auch schon eingenommen gehabt. Lüge. Du bist ein Lügenbub. Nein, ja, von hinten, Achtung. F werden wir angegriffen. Ah, E, das ist vom Dach, E, Mario. Ja, schön. E. Ist ja gut. Oh. Ist nicht gerade aggressiv werden, ey. Krieg ist kein Grund zum Umschreien. Ah, nicht? Oh, tschüss. Da ist irgendwo ein. Ah, hinter uns. Ah, der scheiß Scharfschütze. Lika, Lika, ja, Lika, gracias. Fuck, ich brenn! Ischi, Ischi, Ischi! Wieso machst du so etwas? Ich weiß auch nicht. Ich habe Lust, glaub ich, jetzt das Feuer fangen. Die kommen da. G. Also ich finde den Befehlston vom Kriegen ein bisschen übertrieben. Nur weil der jetzt Spotchef ist, halt, fehlt uns da alle um. Das finde ich eigentlich nicht toll. Ich kann nicht dafür, wenn du so gewartet bist, Alter. Nein, nein, nein. Nein, nein, nein. Wenn sie explodiert kommt. Panzer! Oh ja. Danke. Oi. Tschüss. Ciao. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Alter, der Panzer, der holzt ja alles ab da. Der hätte uns gerade mal ausgelöscht. Ja, nehmen wir uns doch schnell da Fuck. das RPG mit. Mhm. Hast du ja auch dabei. Guck mal. Hat sich schon mal gekittet. Ja, wir müssen schauen, dass wir Ah, von wir hinten ankommen. Von hinten braucht er nämlich nur 3 Schüsse. Sie holen eh schon. Oh, das sind ja mega viele BG. Oh nein. Was ist das für eine Scheiße? Alter, das ist vom Dach. Mario! Auf welchem Dach? Ich habe sie geflankt da. Ey, Mann. Ja, Das ist nur weil ich dich auch retten. Ja, aber hey. Alle zusammen. Nein. Ist das gut, wenn wir da alle im gleichen Eckli hocken? Ich weiß ja nicht. Ja. Okay. Gerade wieder zurück. Die kommen! Wo hocken sie denn? Der E ist auch schon einer. Oh, Oh, da ist einfach ein zwischen uns. Oh Mann, Donner. Wo ist denn der hergekommen? Oh, Oh, da Wo ist oben! denn der? Oben! Einsatzziel Delta wurde freigegeben. Boah. Ah, alter Panzer! Schon mehr als Krieg da, Gott verdammt. Dani. nochmal. Aber Achtung, feindliche Kräfte greifen Echo an. Er ist über. Da ist ein bei mir. Ja. Hä? Ah, fuck. Einsatzziel Echo hat sich verloren. Alter, ich bin da gespawnt und grad gestorben. Das E ist nicht so gut. E. Ist ein Ja. Panzer. Panzerfaust mitnehmen. Ja. Ah, ich glaube, der ist weg. Panzer ist weg. Minen legen auch nicht vergessen. Immer gut. Ja, und D markieren. Ich bin tot. Halb tot. Unsere Panzer braucht uns, Jungs. Ah, da ist einer mit der Schrot. Okay. Oh, von Sniper von hinten. Mario, du schaffst es. Hani, da hinten. Oh. Claymore. Ah, jetzt bin ich am Panzer ran. Ah, Er hat mich mit einer Rauchgranate abgeschossen, das hat mich gekillt. Sorry, Attila. Geil ist das. Unser Heli ist gerade vor mir abgestürzt, Alter. Wo ist denn der? Da steht einer in dem Fenster. Rot zu B hinterher. Achtung, Killy, der kommt ein. Er ist tot. Zu D zurück. Warte, da ist noch einer. Die geht. Wird einfach falsch gezogen. Ist der Hinter Herr uns. schon wieder. Alter. Safe, der Attila. Verblutet. Wir kontrollieren Einsatzziel Delta nicht mehr. Egal! Von hinten! Jungs, hinten! Mario, hinter dir! Ja, dort. Sie haben einen K. Okay, ich glaube, ich bin da noch. Boah, da ist nochmal ein, Achtung. Ah, der. Der Schrotze. Naja, Unsere Heli stürzt ab. Spawn schnell auf C. C, ja. Ja. ich habe einen Das Panzer. schnell markieren. Einsatzziel Bravo ist wieder neutral. Da ist einfach nur ein einziger. Nein, jetzt sind zwei. Ja, jetzt sind es mehr. Weiter geht's! Alter, der hure Sonde, der Steg oben. Hey. Achtung, du hast einen Scharfschütz auf C. Oh nein, Helikopter! Sind rausgekommen. Oh. Ist aber schnell kaputt gewesen, der Panzer. He. Sind alle tot. Meine Nase juckt. Das ist nicht offen gekommen. Okay, wir schnell auf F. Helikopter! Oh, Kilian! Einen Sani! Drei Gegner bei mir. Drei Gegner. Ah, fuck. Ah, Alter, da hockt ja noch ein nebendran. Ja, der Heli hat mich gefickt. Jo, Hab ich hab ich gesagt, jetzt nicht drei Gegner? revived? Nein, nicht. Ich habe ja gesagt, drei Gegner. Dreckshöhle. Oh, gehen wir F. Sniper auf dem Dach oben, Attila. Machen wir weiter! Okay. Ah, fuck, es hat mich. Sani! Feindlicher Angriff auf Delta eingeleitet. Wo ist das Aussicht? Ich kann es leider nicht pingen. Alter. Da Ah, jetzt war ich oben gerade bei dir sitzt- gewesen. Ah, leider. Fuck, Panzer, Alter. Panzer, Achtung, Meier. Komm mit RPG rein. Bot. Boah, ich bin jetzt mit RPG reingekommen. Himmel, komm! Ich hab nicht die Ohren. Uff. Allerletzte Sekunde, du. Bei Meier ist irgendein Gegner. Ja, der ist glaube ich auf dem Dach oben. Schwer gepanzerte Fahrzeuge einsatzbereit. Sie nehmen wieder FI. Oh, der ist gerade da gewesen um eine Ecke. Lego mio. Unser Angriff auf Echo läuft. Achtung, Flamer. Achtung, Gegner. Oh, der ist immer noch auf dem Scheißdach oben, Mann. Ah fuck, ich bin kein Medic. Meier. Ja, vor allem Sniper, Digga. Ja. Aber ich Medic hätte, ich könnte. Dings, ja, es sind zwei sogar. Das heißt, es kommt der nächste Panzer. Wir haben Einsatzziel Foxtrot verloren. Sehr schön gemacht, Kilian. Banane! Annen. Auf das markierte Ziel. Panzer kommt. Einmal kittet. Mich hat's. Scharfschütze. Am verschissenen Dach. Komm. Oh. Smoken, hä? Oh, da ist gerade einer raufgekommen, Alter. Ich glaube smoken, sonst smoken's. Ich habe keine mehr. Okay. Auf dem Dach sind Da ist ein, gerade vor mir. Haben wir doch auch da. Vor mir oben. Ach, Mann. Alter, ich hab mich gerade mit der RPG in die Luft gerettet, Alter. Weil ich meinte, ich bin der Alter. Der hat sich sicher auch gerade einen Schaden gelacht, Alter. Wenn wir das Pad halten, können wir unser Einsatzziel nehmen. Zwei Panzer kommen. Oh, Befehl bestätigt. Oh shit. Sind alle oben im zweiten Stock. Infanterie! Das ist kein Schwanz, ist da. Oh, auf der anderen Seite. Doch, Wo ist gerade hinter dir. Ein Honey. Oh, ich bin gesniped worden. Ich hab safe da. Reparieren! 10 Meter weit. Oh, das ist knapp gewesen. Du bist auch gerade nochmal einer gekommen. Machen wir weiter! Sind nochmal zwei. Oh, sie sind da unten. Alter, der Zwei chillt so einfach. Sind zwei gewesen. Oh. Medic! Medic! Digga, von der Seite noch. Nein, jetzt ist er gerade drauf. Wo ist er? Oh, dort oben. Komm, Mario. Achtung, dort bei der rechten Röhre. Mario, irgendwo. Wow. Ah, der buttert da mit dem Panzer rein. Ja, ist kaputt, Alter. Ah ja, bist du? Panzer ist weg, ja. Tot. Ah nein, da ist nochmal ein Panzer. Oh, da ist gerade einer offen. Er ist fast kaputt, nur eine Rakete. Ja, er ist kaputt. Bin gesniped worden. Verdammt nochmal. Digga. Hure schnell gegangen. Ja. Sollte man rasieren, Alter. Was? Der beste Squad? Ja, Jo. wegen mir. Nein, jo. Also, Attila. Fünfter, oder? Was? Fünft? Wieso wieder runtergefallen? Mann? Eieiei. Jetzt mal schnell aufs WC. Jetzt will ich das Kairo auch wieder mal gewinnen. Patrick Squad Leader. Sie. Ah, Ich kann gerade auf C. Ich müsste dann gerade wechseln. Ja, sobald A fertig ist. Nice. Dann noch ein B. B. Danke. Mhm. So, und jetzt fängt der Krieg an, Jungs. Und jetzt der. Angriffsbefehl erhalten. Gegenseite hält mehr Ziele als wir. Und Du hast mir das Leben gerettet. Der beschissene Stickdrift, den man hat hier im Menü. Alter, schwör, das ist Katastrophe. Da eine steht einer auf dem Eckli, Alter. Sie kommen auf C. Okay. Feindliche Einheiten haben Boden gewonnen. Ziel Bravo ist kein gültiges Alter, wir sind doch völlig fehl am Platz, sagst du. Nein! Da hat mein Trophy schon mal den Job gemacht. Oh, Fuck. Das ist genau. Alter, sollen mal ein paar jetzt hier auf D stehen? Weiter geht's! Nein, leg ab. Ich hab ein Medikit, falls jemand Bedarf hat. Befehl zum Angriff erhalten. Haben uns Charlie gesichert. Die Kinder da oben. Dings. Warte, ich die Tür. Au. Medic. Oh, Medic. Danke. Oh. Unterm Auto, unterm Lastwagen, meine ich. Bus. Nein, die sind am unten und so. Ja, nicht nur. Ja, genau. Oh, da haben wir ein Messer dort lassen. Was? Ja, Ja, das haben wir ein Messer. Alter, da fliegt eine Leiche rum. Hani. Ich hasse das mit B schon wieder. Nochmal ein. verlieren. Oben! Fuck. Ja, jetzt haben wir es verloren. Ja. Aber hey, stark Krieg gewesen. A verlieren wir. Fahrzeuge sind einsatzbereit. Das kann doch nicht sein, Alter. Gehen ja richtig unter. Das ist schon 2-0, Alter. Oh, Granate. Danke. Alter, das ist der schlimmste Job gewesen. Kamikaze. Oh, von hinten kommen sie ja wieder. Okay. Ja. Ah, ich hatte den Fuck, Alter. C ist ein Panzer. Mit RPGs und der Quatsch. Hinter uns Kille. Fuck. Ah, das geht mir richtig auf die Schnauze wieder. Oh. Ich fahr mal so eh über, wenn ich's überlebe. Machen Sie das. Okay. Die holen wir sowieso. Alter, da hockt ein unter dem anderen, Alter. Der killt nicht. Okay. Einsatzziel Alpha ist neutral. Ja. Holt er mich mit der RPG, Alter. Medic. Ja. Feindliche Kräfte halten jetzt mehr Einsatzziele. Nein, ich kann abstechen und bin gestorben dabei. Ja. Ah, fuck. Also, Kann ich auch. Oben ist einer auf der Terrasse, aber ist nur einer. Er schaut gegen oben. Wenn du raufläufst, kannst du ihn gerade abschießen um die Ecke. Er ist bei dem Schild. Jetzt schaut er auf dich. Jetzt ist er in Deckung links hinten. Er ist One-Shot, ziemlich One-Shot. Ja, muss ich schnell machen. Nice! Nice, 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 danke. Bitte. Gegenseite übernimmt in Kürze die volle Kontrolle über das Schlachtfeld. Ah, geil. Ah, Ah, von der Seite. Einfach besser gespielt. Beobachte einen feindlichen Panzer im B markieren. Ich bin Böss! Ich bin Böss! Feindlicher Angriff auf Bravo läuft. Oh, das scheiß Ding. Kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. Sie kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Verteidigt alle Positionen. Wir rücken zu Einsatzziel Echo. oha. Das war ja mal ein Untergang. Ja, vorhin haben wir so gewonnen, jetzt haben wir so verloren, Alter. Super Chatto. Digga, Blue Fox, halt deine Fresse, Alter. Wo bist du, Alter, Blue Fox? Ja, wirklich, also. Er ist Platz 27. 27. Null Abschüsse. Ja, super. Oh, ich habe 50 Kopfschüsse erzielt. Ja, schau mal, wie viele Nuller das wir haben bei uns bei der Flagge. Kein Wunder. Die haben den Spielmodus einfach nicht gecheckt, Alter. Das sind also COD-Spieler. Ja, nein, da haben sie wenigstens Kills. Was alles. Stimmt, COD Spiel. Alter. Das heisst nicht, dass sie nicht können reinhauen oder? Ja, es geht aber darum, dass sie es nicht checken, dass sie auf Kills spielen und nicht auf Objectives. Mein junger Freund. Sollen wir auf beides machen? Ja, sag's ihnen. Da bin ich völlig deiner Meinung. Patrick Squad Leader. Ja, Es wird ernst. ich bin bereit. A, B, D. B, A, D. Verstanden antworten. Ich fahr grad zu B. Und los. Nein, B, B, B. Einsatzziel sicher und halten. Fahrst an. Ich habe das Auto gestrandet. Geht leider nicht weiter da. Nein. C, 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 C. Kommt. Nice. E. Yes. D. D. Jawohl. Ist. Nice. Oh, das hat einfach nicht gelangt. So verlorene Punkte, oder? Ja. Ja, da haben wir Gegner. Das nächste. F. E, E. holen sie E. C holen sie auch, B auch, die sind einfach in die andere Rotation. Gerade Gegenrichtung. Da ist Smoke E. Alter, da liegt noch ein. Alter, der scheiß Dick Drift. So hassig. Kannst du bei der PS kannst du einstellen. Stick Drift kannst du ausgleichen. Habe ich auch müssen machen. Ah, das müssen wir schauen, es kommt so ein Sack. Es hat recht viel geholfen bei mir. Was? Stick Drift korrigieren bei der PS. Oh mein Gott. Und ich gerade tot. Hey. Oh, scheiß Granate! Ja, danke. Du hättest ja bei mir in die Hand nehmen, jetzt hast du keine mehr, Alter. D. Ich habe einen Panzer. Nein! Panzer ist auch bei D. Ja, da laufen sie alle. Komm mal. Ich weiss, ich bin da gerade am reinmobben. Ah ja, wir haben eine Rückendeckung für dich. Oh, aber was? Wie? Komm schon Ah, raus. Panzer. Achtung, kommt auch mit einer Bombe. Ist weg. Er kommt von hinten, der Panzer. Oh je. 500 Leute kommen von hinten, ja. Ja. Ich habe wieder mal gemeint, ich bin Medic und bin kein. Ah, der Scharfschütze wieder bei. Wo Oh, ich bin im Heli. Ganz oben. Pumpgun schon wieder. Bitte. Zwei Pumpguns. Gehe in Heli und wenn er genug hochfliegt, gehe ich auf D, aber er fliegt sehr niedrig. Ich lieb's, Alter. Ah, ich bin auf dem Flug gesniped worden. Kilian, er ist genau unter dir. Der Hurensohn-Sniper ist unter dir. Warte noch schnell, dann komme ich zu dir rein. Brauche einen Sunny. Dann messen wir jetzt Kilian. Ah, er hat mich umgebracht. Ich habe nicht gehört, Alter. Ich hab's nicht gehört. Achtung, da unten sind. Ja, ist tot. Nicht noch einer gewesen. Ja, da können wir nur mit dem Heli rauf, hä? Alter, die Schwanzlutscher auf deinen Dach, Mann. Ja, der hat mir jetzt gerade. Da, einer von denen. Merci. Können wir hinten aufräumen? Nee. Ich hab da Heli. Falls jemand aufs Dach will. Ja, ich bin gestorben, ich spawn bei dir. Oh, euer Heli. Oh nein, das ist ein gegnerischer Heli. Ich komm raus, ich komm raus. Das sind ihr. Der ist gerade tot, die sind gerade tot, es sind zwei. Alter, mit der Pistole mit zwei Schüssen, Alter. Hannen. Der andere habe ich auch. Im Wald drinnen. C markieren. Ich bin kein Headshot kassiert. Jungs, C. Ja, ich zieh auch. mich weg, zieh mich aber weg. Zieh mich an. Ich bin ja weg. Ich bin ja gehabt. Smoke. Oh, er hat mich auch fast gehabt. Ja, hat mich schon wieder gehabt. Alter. Drecksau, Mann. Hier ist unser Einsatz. Danke. Vielen Dank. Ich gehe gerade auch nicht los. Oh! Mir hat's auch gehabt. Sind die runter? Ja. Ich wollte aufs andere Dach springen, aber dann bin ich. Wir benötigen Unterstützung bei der Verteidigung des markierten Einsatzziels. Bin schon wieder gehabt, der scheiß Raptor. Jungs, was ist mit unserer Künstler los? Ich bin von dem D weg, Alter. Alter. Die sind doch gerade auf mir da. Ah, Alter. Dann einfach da auf dem Dach. Kontrolle über Einsatzziel Golf verloren. Es ist gut, wenn wir drei haben, langt. Achtung, du verlässt das Kampfgebiet. Ja, aber unsere Punkte sind scheiße. Kampfhubschrauber in Bereitschaft. Ich meint, die sind auf dem Dach oben. Immer. Getötet worden. Merkt, Achtung, da oben auf dem Dach ist ein. Danke. Panzer rechts von uns. Oh shit. Mit einer Granate. Da Mito. Ja, bei dir. Da explodiert Alter, da alles ist um mich er rum. Ah, der liegt einfach da. Oh, schau, da ist ein Panzer vor unserer Haustür. Muss ich Luft regenerieren, Alter. Achtung, die Gegenseite hat mehr Einsatzziele unter Kontrolle. Wo ist nochmal der links der Panzer? Einsatzziele markiert. Wir brauchen eure Unterstützung im Angriff. Wir kontrollieren jetzt mehr Einsatzziele. Oh. Einsatzziel Golf wird angegriffen. Hilfe! Panzer! Wir haben kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. Attila, Medic. Hä? Medic. Ja. Das Problem ist, ich bin noch kein Medic. Ich hol die grad, Kilian. Beim Heli, falls einer aufs Dach will. Komm auf C. Oh shit! Panzer fährt über den Hügel. Ja, Alter. Alter. Grad heimgekommen, wo bist du denn gesehen, Don? Quickscoped einfach in der Gegend um. Hä? Ich hab da nicht gesehen. Seh da nicht. Oh, Panzer auf E. Kommt Richtung C. Panzer zerstört bei F. E markieren bitte. Achtung, die sind da gerade zum Scharen da reingekommen. Oh ja. Aber gesehen, ja. Fuck off, Alter. Die sind überall, die Scharfschützen. Medic. Hat mich auch grad gehabt. Der Typ, der ist brutal, der mich siebenmal hat er mich schon gehabt. Gut, ein Z7 zurück, Papier und ja, chillen. Perfekt da oben, will ich sagen, dann, hä? Ah, Mann, Was ist für ey. den Sonntag geplant? Oh, Alter, da ist eine Mine gesehen. Komm, nicht brillen, komm. Dani! Medic! Liegt da grad vor euch. Ilian, hinter dir ist noch Mario. Sorry. Schnell der Green da. Ja. Er denkt Komm. immer nur an seine Punkte. Aber nicht an Teamkameraden. Das Ich bin finde schon ich. einer gewesen. Ich bin schon einer gewesen. Panzer, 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 Panzer. Ja, jetzt Ja, muss ich einmal weg. getroffen. Haben kaputt gemacht. Nein, das ist der falsche Panzer. Es gibt noch einen zweiten. Ah, okay, beide sind kaputt. Anderer Panzer. Ich renn da wieder- Komm mal, Panzer! Heilige Scheiße, geht's da ab. Nicht ja, nicht viel zocken am Abend. F1 Alter, schaue ich auch. der Hurensohn-Panzer, der Blöde. F1 schaue ich auch. Hast du das Sprintrennen gesehen und womit? Panzer weg. Es kommt aber noch mal ein neuer. Und dann zu den Älteren, die essen noch am Mittag kurz schnell. Fuck, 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 fuck. Ja. Zuerst zu den Älteren gehen Raclette essen und nachher. Oh, jetzt bin ich in einem Kampfheli. Ui, jetzt wird spannend. Mario, was machst du? Liegst du? Ah, das ist verdammt schwer. Das hat streng ausgesehen. Ich hab's aufgegeben. Ich bin bei F. Nimm's ein. Bitte markieren. Ich bin tot, muss zuerst spawnen. Bin da. Oh oh. Oh, irgendetwas schießt auf mich. Ah, Heli. Oh oh. Ein Gegner! Genau dort, Kili. Ah, fuck. Ah, links links ist davor schon. Smoken, wenn's geht. Da einer scheint, da einer scheint. Wo ist jetzt Ja, der ich weiß, ich weiß, ich Panzer? weiß. Achtung, Granate! Oh, Also helisch fliegen ist verdammt schwer. ja, nochmal eine. Panzer auch da. Ja, aber es ist schon recht chaotisch zugegangen dann noch mit. Ja. Ja, super. Spawn doch gestorben wegen Minen. Jungs, wir sind nicht auf den ersten vier Plätzen und jetzt erster Squad. Ja, das Ich bitte. Oh. Das ist wirklich bitter. Wir verlieren C. Sauber wieder nicht gewinnen, außer mal das Podium im Silber sein. Oh, mal gucken. Alter! Wir haben gerade 500 Millionen Kills. Sie hocken in der Röhre unten. Alter! Einer hockt unter dem Dings. Und dem Bagger! Beim Bagger, ja. In der Röhre. Ah, das ist der Panzer. Der reinwumst. Nein, ist das eine scheiß Runde. Hey, bei mir steht die Anzeige oben nicht. Wo sind wir etwa? Gerade kurz vor Gewinnen. Kurz vor Gewinnen. Machen wir ein bisschen Offroad. Digga, Panzer auf die Seite. What? Oh! Oh, alle vom Weg. Oh, jetzt sind wir da ein bisschen verkeilt, Chat. Gestern auf Platz 4 gefahren, heute im Quali sind es wieder nie. Ja. Ich glaube immer so, oder nicht? Digga, ich habe den Panzer komplett verkeilt. Ich bin gar kein großer Hilfe fürs Team. Ja, wo fahrt er an? Was mache ich mit dem Panzer? Au. Ich schaue darf nicht grad, was ich mache, Alter. Merkt das mal. Ah, geil. Gegen. Ilian, ich bin hinter dir. Wieso habe ich keine Deckung mehr, Alter? Wo ist die an? Kili! Schau, der Kilian haut einfach immer ab. Chat, hat er das gesehen? Ah! Ja! Jo, du liegst da draussen, Alter! Ja, hat er mich weggeschleudert! Jo, ich kann dich gar nicht holen! Pappelapapp. Dumme Sieg. Danke. Alter, wieder gesniped. Der Mayo hat dich geholt, Alter. Ja, der Mayo holst du immer, nicht mir. Denk drüber nach. Digga! Panzer schießt Bei unter dem Panzer, unter dem Bagger oder so. Ja, ein Wildi, Alter. Der macht, dass die Runde fertig ist. Ich schwöre, Alter, die Runde ist grausam, Alter. Ich brauche eine neue Shisha. Alter. Das war wirklich übel gewesen. Ja, wenigstens positiv, nicht so negativ wie der Kilian. Grosse Sprüche auf diesen Platz da unten, oder? Billiger Platz. Nur ich renne da, ja, sehr schön. Nach bald 10 Stunden noch ist das normal. Ja, endlich! Die Map kommt gefühlt nie, Alter. Das ist ja wie ein Sechser im Lotto. Oh ja? Ja, es ist. Gefühlt kommt die alle 20. Mal. Sind alle Pionier, oder was? Nee, das war gut. Ah, schaut mal, wer Erster ist auf der Liste. Ich. Das langt nicht mal zum Shisha-Kopf machen, die. Wer ist Chef? Ich. Ich nicht. Ich kann nicht. Kann ich markieren? Hallo? Mayo ist wahrscheinlich. Mayo. Nein. Mayo, ah! Ah, Bin ich? Ja. Kann ich während dem Fahrzeug nicht markieren? Doch, Doch. das ist schön. Hey! Nein, ich kann nicht markieren, gar nicht. Der Attila ist Chef. Ich kann nicht markieren. Attila, Jetzt? du bist Chef. Ich kann's Alter, nicht. B! Ja, es spackt um, Digga. Es geht nicht. Du bist der Einzige, der spackt, Alter. Alter, ich drück den Kackknopf so viel, wie ich will. Also hast du nochmal Chance. C! Ich kann nicht auswählen! Aber du siehst sie. Ja, aber wenn ich runtergehe, ist nichts dort. Einen überfahren. Der ist weggespeckt, hey, wie so ein Sack Herde. Ich kann die auch nicht zum Chef benennen, Billy. Ich kann die nur ummachen. Jetzt verlieren wir Punkte wegen dir. Ja, ich bin hier, Alter, wegen dem scheiß Bug, Alter. Ja. Da Welle, Alter. Heimgehen. Schon wieder gesniped, Alter. Ach, dann von links wieder gesniped. Hat einfach Türen zu gemacht. Weißt nicht, von was du redest? Das ist jetzt wieder lustig, hä? Oh, da ist einer im Hütli. Ja, na kommt. Fuck, hat mich auch. Scheiße, ich hab was abgekriegt! Ich habe medizinische Vorräte! Scheiße, nicht markieren. Sportverwaltung. Kann ich Pimmel gern? Nein. Kann nicht machen, Digga. B. Ah, haben wir gerade wieder. Nein, da nicht da. No. Hey, jetzt ist es gegangen. Jetzt gemacht. B markieren. Wer hat eh markiert? Ich nicht. Hm? Nein, ich hab's Ich auch nicht. markiert. Alter, wo ist der jetzt gewesen? Also irgendein verarscht uns da, Freunde. Du verarschst uns, glaube ich. Nein! Du kannst ja meinen Stream anschauen! Ah, fuck, Jo, Mayo. Alter. Ah, scheiße. Zeig, mach mal, gang mal auf. Also tu das einmal aufmachen. Jo, jetzt stirbt er, oder? Alter. Oh, Ich brauche einen Sunny! Ich bin bei dir! Oh, das sind ja alle. Achtung, sie sind rechts von euch. Oben im Hüttel sind sie. Ich hänge im Stacheldraht. Ja, sie hocken auf den Stein oben. Ja, aber es sind so viele, Alter. Verlieren B und C. Ja, dann markieren sie. Du musst markieren, Alter. Ich darf nicht! Wer hat jetzt markiert? Zeig Wer hat jetzt jetzt einmal. markiert? Wer hat? Alter! Ja, ich kann nichts dafür, der hat auf einmal angefangen. Aber wieso ist bei mir das 1? Ja, eben. Meier, Das sind wir schon noch Banause, ja. Was? Mir? Meier, Alter! Ich? Ich habe es jetzt einfach probiert und es ist gegangen, aber. Er ist hinter dem Stein. Ja, schon Hat er da tot. gehabt? Ja. Ah. Ja. Ey, wer klaut mir die Kill? Oh, es kommen von links. Machen wir weiter! Weiter geht's! Medic. So. Alter, das steht 5 Meter von mir entfernt. Und zwei. Ja, der andere habe ich. Nochmal eine. Alter! Oh. Kann man eh überhaupt rein? Alter. Was ist da los? Alter! Fuck, Alter. Komm, wir holen C zuerst mal. Meier C, hä? Danke. Ja, markiert. Ja. Meier, das ist Sackgasse. Hä? Hat das Fahrzeug reingelaufen? Ja. Fuck! Medic! Es ist schnell. Alec, hinter uns. Ach und jetzt bei mir, bei meiner Leiche. Hani, Ja, gesniped worden. Medic, kill komm mal. Achtung! Ah! Kann doch nicht sein. Jetzt passiert. Bin ich schnell durch die Map durchgelegt. Nice. Ah, der Dreckspumpi, Hurensohn, du Elende. Ich brenn. Oh, da liegt der Claymore. Medizinische Unterstützung! Der hat mich abgefackelt! Mit dem scheiß Roboter, Meier! Alter, der hat gerade irgendwie 10 Leute umgebracht. Hab nicht gesehen. Scheiß Roboterli. B. Ayo B. B! B, B, B. B. Bertha. Sport. Ja, reif. F. Ja, was jetzt? B. Sorry. F. Nein, ey. In dem Fall. Oh, bei mir ist irgendwo ein. Alter, der eine fährt die ganze mit diesen scheiß Roboterli rum, Alter. Ja. Alter. Was schießt denn du? Digga, das sind zwei. Medic! Leicht gepanzerte Fahrzeuge sind einsatzbereit. Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Nice. Oh, da schießt einer mit so einer scheiß Mine. Bei mir sind sie. Ganz viel. Überall verteilt. Danke. Kontakt! Feindliche Infanterie! E? Oder wo waren wir zuerst F? Panzer aus ihrem Spawn. F markieren. Komm schon! Rot nicht! Panzer. Einsatzziel Foxtrot ist wieder neutral. Digga! Das ganze Gebäude stürzt hier. Alter, der hat einfach ein RPG überlebt. Was soll das? C. Oh nein, Oh, ich bin tot. Was soll ich markieren? C? C. Nein, ein scheiß Häusle. Ist nur noch ein. Ah, ist jetzt am Revive Das alle. sind fünf. Gerade Ding gesehen, oder? Oh, fuck. Brauche einen Sunny! D markieren. Nein! Nice. Alter, wo ist jetzt der? Nein, ja, komm. Da schießt aber ein Mann, der da noch kommt. F ist wieder weg. Alter. Ich brauche einen Sunny! Ist irgendwo hinten. Gut. Danke. Ah, nochmal ein. Nochmal ein, gerade dort hinter der Ecke. Sniper. Weiter geht's! Danke. Da ist der hinten. D ist wieder weg. Ahnen. Sehr schön. B, zurück mal, ja. Aber wir verlieren gerade alles. Achtung, Fahrzeug. Oh, da am Haus hockt einer. Der ist schon mal, ja. Nein, er hat noch angesplittet. Ah, können wir da mal aus den Häuschen raus? Alter. Ich Bestes Ja, gut. bestes gut. Ja, sehr Ich schön. muss jetzt eine Shisha machen. 2 Minuten Zeit. Ich wollte jetzt schon sagen, dass es nicht langt. Ah, auch gute Map. Die habe ich eigentlich in der Beta gehasst, aber jetzt habe ich sie gern, weil Operation Fire so riesig groß scheiße ist. Ja, der Helikopter, Jungs. Da musst du aber auch warten, bis wir einsteigen. Sorry. Wer ist Squad Leader? Ich nicht. Attila. Nein. Oh ja. Wir haben Delta gesichert. Achtung, Einsatzziel Charlie wird angegriffen. Hä, von wo? Wieso ist der auf Charlie, Alter? Wir haben das erst gerade eingenommen. Greifen Einsatzziel Charlie an. Er ist ganz oben. Hey! Wir brauchen da eine Verteidigungslinie! Halm. Deutsch. Südlich von eurer aktuellen Position befindet sich ein feindlicher Scharfschütze. Wir kontrollieren Einsatzziel Delta nicht mehr. Hier ist frische Munition! Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele genommen. Die Gegenseite hält mehr Ziele. Wenn das so bleibt, gewinnt sie Boden. Eieieiei. So. Oh, das sieht aber schlecht aus da. Kräfte haben Einsatzziel Foxtrot freigekämpft. Das muss man nicht. Erster Platz für. Wir müssen das Ziel dort sichern! Alter, von hinten, von vorne. Alter, von wirklich von jeder Seite. Ist vorne bei mir. Raketen bereit machen! Wir brauchen Panzerabwehr! Markierte Einsatzziel verteidigen. Oh, da im Haus grad. Sind zwei gesehen, Achtung. Ja, einer nicht gehabt. Panzer kommt. Achtung, die Gegenseite kontrolliert jetzt mehr Einsatzziele. Ah, fuck off. A markieren, Nochmal, A markieren, nochmal einer. Markieren. Boot. Hat nicht gehabt. Weiter geht's! Wir haben uns mehr Einsatzziele gesichert. Haltet sie. Ich bin Obermeier. Treppe, gut runter. Zu viele Gegner. Ja, warte. Beim Heli. Ah, Oder nicht mehr. Ein Heli reinkommen und dann. Wir haben uns das Einsatzziel zurückgeholt. Achtung, feindlicher Scharfschütze in eurem Zielbestätigt. Panzer ist tot. Guter Schuss. Nice. Neue Befehle! Wir sollen das Ziel dort attackieren! Charlie bestätigt. Fuck, da ist einer raufgekommen. Er ist tot, hat einen Assist gekriegt. Feindliche Kräfte greifen Charlie an. Schwer gepanzerte Fahrzeuge einsatzbereit. Wir haben die Kontrolle über Einsatzziel Echo verloren. Alles klar! Sichert das Ziel dort! Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Achtung, da sind sie irgendwo. Charlie wurde freigekämpft. Alter, bin ich auf der Arbeit gefallen. Feindlicher Angriff auf Foxtrot eingeleitet. Oh, sind noch da Gegner? Vorsprung bei den gehaltenen Zielen. Dann können wir Boden gewinnen. Alter, einer ist auf dem Dach bei C. Bleib nicht noch einer. Ah, sie landen gerade alle. Ah, ich muss nachladen. Nein! Du bist ein guter Heli. Die Gegenseite hat mehr Einsatzziele übernommen. Die, wir schnappen uns mal die. Wir verlieren gerade eh. Achtung, Heli kommt. Wir müssen die Position dort verteidigen und halten! Ah, hocke in der Röhre rein. Wir haben die Kontrolle über Einsatzziel Echo verloren. Machen wir Ah, ist eigentlich noch von hinten gekommen, Mann. Sani! Sniper oben. Nein! Nur mal Zeit zum Aufstehen, Mann. Der Pisser. Kilian landet auf C. Oh nein. Bleib liegen schnell, bleib liegen. Ich habe nicht in der Mitte kann liegen, weil sie. Aber Mayo, wo bist du? Ich kann mir aus dem Yeah! Heli flüchten. Alter! Ich bin aus dem Heli rausgesprungen, weil er abgestürzt ist, und dann bin ich da gelandet. Bekämpft das Ziel dort! Neue Befehle! Wir sollen das Ziel dort attackieren! Hä, wo ist der? Wo ist der? Oh, da oben, Alter. Hey, Jungs. Sichert und haltet das Einsatzziel dort! Unsere Truppen haben Territorium erobert. Bravo ist nicht länger ein Ziel. Achtung! Die Gegenseite kontrolliert jetzt mehr Einsatzziele. Nehmt so viel ihr tragen könnt! Achtung! Delta wird angegriffen. Wir haben das Sehr nice. Einsatzziel genommen. Eh, Sofort in die Verteidigung übergehen! Marsch! Wir haben die Kontrolle über Delta verloren. Wir greifen Foxtrot an. Feindliche Kräfte greifen Ziel Echo an. Einer. Digga. Sunny! Alter, ein Claymore. Hör doch mal auf mit diesen Claymores, bitte. Granate, Achtung! F schon wieder weg. E auch schon wieder weg. Hä? Mit diesen zwei Stück. Eine genau auf meiner Leiche. Oh, Jetzt ich sind's wird weg. überrannt. Ja, jetzt sind's verdammt. Unsere Truppen haben kampfbereite leichte Panzerfahrzeuge. Links. Digga! Machen wir weiter! Okay. Oh, Sniper, ey. Alles klar! Sichert das Ziel dort! Oh, der steht dort hinter einem Schild, oder? Alter, es kommt natürlich einer wieder von links. Ich brauche einen Sunny! Wir rücken zu Einsatzziel Echo vor. F ist weg. Unterstützt Angriff an markiertem Einsatz. Alter, da spawn ich in dem scheiß Heli. Das gesehen, ja. Wirklich keine scheiß Sekunde, Alter, bin ich da Ding gewesen. Wieso spawn ich da? Feindliche Kräfte greifen Einsatzziel Delta an. Oh mein Gott. Das ist ein Panzer, ey. Ein Panzer? Spawn vor dem Panzer. Ah, Ja, das vor ist ein, Richtung F. das ist ein richtiger Panzer gewesen, ey. Panzer. Ein Panzer. Panzer. Unsere Truppen haben kampfbereite schwere Panzer. Kommt der Killer mit dem Panzer ab, mit dem Flugabwehrpanzer vorbeigeruscht. Ja, ein Auto braucht zum Fahren. Kommt da oben ab, du Affe. Ey, der ist schon wieder Alter! weggenommen. Wo hinten? Brauche einen Sunny. Sunny! Ja, So, jetzt wird da mal richtig geflogen da. Alter. Früher hat es doch noch die kleinen Helis gehabt, die Bird. Ja. Little Birds. Mit denen habe ich so viel Kills gemacht. Ja, die sind geil gewesen. Können wir fixen. Was willst du eigentlich? Wo ist der scheiß Heli? Ah, der. Komm raus. Warte, ich kann reparieren. Nein, ich kann reparieren! Bist du noch drin? Ja. Ich bin am Reparieren. Aber wenn du die. Ah, wenn du Kurven fliegst, kann ich nicht gut reparieren, glaub. Komm ich nicht ganz an. Ah doch, es geht. Oh nein! Ich bin rausgekommen. Oh nein, oh nein. Oh nein. Oh! Ich hab grad gelangt. Leider rauskommt, falsche Taste. Ziele gesichert. Wir müssen uns sammeln und den Oh, aber der Heli. Einen in der Röhre tötet. Alter. Oben beim Seilzug. Ah, rechts von uns. Ja. Digga! Nach der Runde muss ich aufhören, ich sehe es nicht mehr. Ja, ich auch. Und so, okay. Oh, nee. Dach. Oh, nö, jetzt bin ich negativ. Achtung, Delta wird angegriffen. Ich bin schon lang. Aber du nicht mehr an den Booster hast. Oh, links Panzer. Digga, der ist über die Mine gefahren, ist jetzt mich gekillt. Kilian! Schön, nochmal eine, nochmal eine. Alter, wenn ich mit Controller bin so jas beim Panzer fahren. Panzer weg. Nein, noch ein Schuss, ein Schuss. Ja, manchmal auch. Ja, Jawohl. fuck. Da hat's Minen am Boden, glaub ich. Oh. Wir müssen das Ziel dort sichern. Boah. Naja, zu viele RPGs. Ja. Nein, jetzt gewinnen sie das einfach noch. Schön. Soll ich? Digga. Illy. Gott sei Dank. Aber man muss sagen, sie haben ein fast makelloses Game rausgebracht. Ja. Das ist wirklich geil. Wie machen die das, dass die dort so rumlaufen, wenn sie beste Squad waren? Kann sie mir einstellen? Keine Ahnung. Das ist wie Dings. Rocket League. Hey Buben, ich wünsche euch. Ja, ich wünsche euch Gute Nacht. Ja, ebenfalls, gute Nacht. Ja. Gute Nacht. Chat, gute Nacht.